Es ist vorbei, vorbei, ein dummes Wort. Wenn der blüten Frühlingsregen über alle schwebend sinkt, wenn der Felder grüner Segen allen Erdgeborenen blinkt, kleiner Elfen, Geistergröße, eilet, wo sie helfen kann, aber heilig, aber böse, jammert sie der Unglücksmann. Die ihr dies Hauptum schwebt im luftigen Kreise, er zeigt euch hier nach edler Elfenweise, besänftiget des Herzens grimmen Strauß, entfernt des Vorwurfs glühend bittere Pfeile, sein Inneres reinigt von erlebtem Graus. Vier sind die Pausen nächtiger Weile, nun ohne Säumen füllt sie freundlich aus, erst senkt sein Haupt aufs kühle Polster nieder, dann badet ihn im Tau aus Lethes Flut. Gelenk sind bald die Kramp erstarrten Glieder, wenn er gestärkt im Tag entgegen ruht. Vollbringt der Elfen schönste Plicht, gebt ihn zurück dem heiligen Mit. Wenn sich lau die Lüfte füllen, um den grün umschränkten Platt, süße Düfte, Nebelhüllen senkt die Dämmerung heran, lispelt leise süßen Frieden, wiegt das Herz in Kindesruhe, und den Augen dieses Müden, schließt des Tages Korte zu. Nacht ist schon hereingesunken, schließt sich heilig Stern an Stern, große Lichter, kleine Funken glitzern nah und glänzend fern, glitzern hier im See sich spiegeln, glänzend roben, klarer Nacht, tiefsten Ruhens, Glück besiegelnd, herrscht des Mondes voller Kracht. Schon verlossen sind die Stunden, hingeschwunden Schmerz und Glück, fühl es vor, du wirst gesund, traue neu im Tagesblick, Tälergrünen, Hügelschwellen buschen sich zu Schattenruhe, und in schwanken Silberwellen wog die Saat der Ernte zu. Wunsch, um Wünsche zu erlangen, schaue nach dem Glanze, dort leise bist du nur umfangen, Schlaf ist schale, wirf sie fort, säumen nichtig zu erdreisten, wenn die Menge zaudernd schweift, alles kann der Edle leisten, der versteht und rasch ergreift. Horscht, horscht, dem Sturm der Horen, Tönend wird für Geistesohren schon der neue Tat geboren, Felsentore knarren, rasselnd, Föbersräder rollen, prasselnd, durch Getöse bringt das Licht, es trompetet, es versaunet, Auge blinst und Ohr erstaunet, und er hört, es hört sich nicht, schlüpfe zu den Blumenkronen, tiefer, tiefer still zu wohnen, in die Felsen und das Laub, Trifft es euch so, seid ihr taub. Des Lebenspulse schlagen, frisch lebendig, ätherische Dämmerung milde zu begrüßen, Du, Erde, warst auch diese Nacht beständig und atmest neuer Quick zu meinen Füßen, beginnest schon mit Lust, mich zu umgeben, du regst und rührst ein kräftiges Beschließen, zum höchsten Dasein immer fortzustreben. In Dämmerschein liegt schon die Welt erschlossen, der Wald ertönt von tausendstimmigem Leben, Tal aus, Tal ein ist Nebelstreif ergossen, doch senkt sich Himmelsklarheit in die Tiefen, und Zweig und Äste frisch erquickt entsprossen dem duftigen Abgrund, wo versenkt sie schliefen. Auch Farbe an Farbe klärt sich los vom Grunde, wo Blum und Blatt von Zitterperle triefen. Ein Paradies wird um mich her die Runde Hinauf geschaut. Der Berge, Gipfelriesen, verkünden schon die feierlichste Stunde. Sie dürfen früh des ewigen Lichts genießen, das später sich zu uns herniederwendet. Jetzt zu der Alpe grün gesenkten Wiesen wird neuer Glanz und Deutlichkeit gespendet und stufenweise herab ist es gelungen. Sie tritt hervor. Und leider schon geblendet kehr ich mich weg vom Augenschmerz durchdrungen. So ist es also, wenn ein sehnend Hoffen dem höchsten Wunsch sich traulich zugerungen, Erfüllungspforten findet Flügel offen. Nun aber bricht aus jenen ewigen Gründen ein Flammen über Maas. Wir stehen betroffen des Lebens Fackel wollten wir entzünden. Ein Feuermeer umflingt uns. Welch ein Feuer! Ist's Liebe? Ist es Hass, die glühend uns umwindet mit Schmerz und Freuden wechseln? Wechselnd ungeheuer, so dass wir wieder nach der Erde blicken, zu Bergen uns in jugendlichstem Schleier. So bleibe denn die Sonne mir im Rücken. Der Wassersturz, das Felsenriff, durchbrausend ihn schaue ich an mit wachsenden Entzücken von Sturz zu Sturzen wälzt er jetzt in Tausendern, Abertausend Strömen sich ergießend, hoch in die Lüfte schaumern, Schäume sausend. Allein wie herrlich diesem Sturm entsprießend wölbt sie des bunten Bogens Wechseldauer, bald reingezeichnet, bald in Luft zerfließend, umher verbreitend duftig-kühle Schauer. Der spiegelt ab das menschliche Bestreben im Sinne nach, und du begreifst genauer, am farbigen Abglanz haben wir das Leben. Platz dem Kaiser, Platz der Meiste! Platz dem Kaiser, Platz der Meiste! Ich grüße die getreuen Lieben, versammelt aus der Nähe und Weite. Den Weisen seh ich mir zur Seite allein, wo ist der Narr geblieben? Gleich hinter deiner Mantelschleppe stürzte er zusammen, auf der Treppe. Man trug hinweg das Fettgewicht, tot oder trunken, weiß man nicht. Sogleich mit wunderbarer Schnelle drängt sich ein anderer an die Stelle, gar köstlich ist er aufgeputzt. Doch fratzenhaft, dass jeder stürzt, die Wache hält ihm an der Schwelle, kreuzweist die helle Baden vor. Da ist er doch, der kühne Tor. Was ist verwünscht und stets willkommen? Was ist er sehend und stets verjagt? Was immerfort in Schutz genommen, was hart gescholten und verklagt? Wen darfst du nicht herbei berufen? Wen höret jeder gern genannt? Was naht sich deines Thrones Stufen? Was hat sich selbst hinweg gebannt? Für diesmal spare deine Worte. Hier sind die Rätsel nicht am Orte. Das ist die Sache dieser Herren. Da löse du, das hörte ich gern. Mein alter Narr ging fürcht ich weit ins Weite. Nimm seinen Platz und komm an meine Seite. Ein neuer Mann! So ein neuer Paar! Wo kommt er her? Wie kam er ein? Wer alte fiel? Der hat vertagt. Es war ein Pass. Nun ist sein Spahn. Und also, ihr getreuen Lieben, willkommen aus der Nähe und Ferne. Ihr sammelt euch mit günstigem Sterne. Da droben ist uns Glück und Heil geschrieben. Doch sagt, warum in diesen Tagen, wo wir der Sorgen uns entschlagen, Schönbärte mummenschänzlich tragen und Heiteres nur genießen wollten, warum wir uns Ratschlagen quälen sollten. Doch weil ihr meint, es ging nicht anders an, geschehen ist es, so sei es getan. Die höchste Tugend wie ein Heiligenschein umgibt des Kaisers Haupt. Nur er allein vermag, sie gültig auszuüben. Gerechtigkeit, was alle Menschen lieben, was alle fordern, wünschen, schwer entbehren. Es liegt an ihm, dem Volk es zu gewähren. Doch ach, was hilft dem Menschengeist Verstand, dem Herzen Güte, Willigkeit der Hand, Wenn es fieberhaft durchaus im Staate wütet und Übel sich in Übeln überbrütet. Wer schaut hinab von diesem hohen Raum ins Weite Reich? Ihm scheint's ein schwerer Traum, wo Missgestalt in Missgestalten schaltet, Das Ungesetz gesetzlich überwaltet und eine Welt des Irrtums sich entfaltet. Der raubt sich Herden, der ein Weib, Kelchkreuz und Leuchter vom Altare, Berühmt sich dessen manche Jahre mit heiler Haut, mit unverletztem Leib. Jetzt drängen Kläger sich zur Halle, der Richter prunkt auf hohem Fühl, Indessen wogt den grimmigem Schwaller des Aufruhrs wachsendes Gewühl. Der darf auf Schande und Frevel pochen, der auf Mitschuldigste sich stützt. Und schuldig hörst du ausgesprochen, wo Unschuld nur sich selber schützt. So will sich alle Welt zerstückeln, vernichtigen, was sich gebührt. Wie soll sich da der Sinn entwickeln, der einzig uns zum Rechten führt? Zuletzt, ein wohlgesinnter Mann neigt sich dem Schmeichler, dem Bestecher. Ein Richter, der nicht strafen kann, gesellt sich endlich zum Verbrecher. Ich malte schwarz, doch dichteren Flor zöcke ich dem Bilde lieber vor. Entschlüsse sind nicht zu vermeiden, wenn alle schädigen, wenn alle leiden, geht selbst die Majestät zu raub. Wie tobt es in diesen wilden Tagen ein jeder Schläge und wird erschlagen und fürs Kommando bleibt man taub. Der Bürger hinter seinen Mauern, der Ritter auf dem Felsennest, verschworen sich, uns auszudauern und halten ihre Kräfte fest. Der Mietsoldat wird ungeduldig, mit Ungestüm verlangt er seinen Lohn. Und wären wir ihm nichts mehr schuldig, er liefe ganz und gar davon. Verbiete wer, was alle wollten, der hat ins Westennest gestört. Das Reich, das sie beschützen sollten, es liegt geplündert und verheert. Man lässt ihr toben, wütend hausen, schon ist die halbe Welt vertan. Es sind noch Könige da draußen, doch keiner denkt, es ging ihnen irgendein an. Wer wird auf Bundesgenossen pochen? Subsidien, die man uns versprochen, wie Röhrenwasser bleiben aus. Auch Herr, in deinen weiten Staaten, an wen ist der Besitz geraten? Wohin man kommt, da hält ein neuer Haus. Und unabhängig will er leben. So sehen muss man, wie er streibt. Wir haben so viel Recht hingegeben, dass uns auf nichts ein Recht mehr übrig bleibt. Auch auf Parteien, wie sie heißen, ist heutzutage kein Verlass. Sie mögen Schelten oder Preisen, gleichgültig wurden Lieb und Hass. Die Gebelinen wie die Gölfen verbergen sich, um auszuruhen. Wer will jetzt seinem Nachbar helfen? Ein jeder hat für sich zu tun. Die Goldesforten sind verrammelt. Ein jeder kratzt, scharrt und sammelt. Und unsere Kassen bleiben leer. Welch Unheil muss auch ich erfahren. Wir wollen alle Tage sparen und brauchen alle Tage mehr. Und täglich wächst mir neue Pein. Den Köchen tut kein Mangel wehe. Wildschweine, Hirsche, Hasen, Rehe, Weltschöner, Hühner, Gänse und Enten. Die Deputate, sichere Renten. Sie gehen noch so ziemlich ein. Jedoch am Ende fehlt's an Wein. Wenn sonst im Keller Fass am Fass sich häufte, der besten Berg und Jahresläufte, so schlürft unendliches Gesäufter der edlen Herren den letzten Tropfen aus. Der Stadtrat muss sein Lager auch verzapfen. Man greift zu Humpen, greift zu Napfen und unterm Tische liegt der Schmaus. Nun soll ich zahlen, alle Lohnen. Der Jude wird mich nicht verschonen. Der schafft Antizipationen. Die schmeißen Jahr um Jahr voraus. Die Schweine kommen nicht zu Fette. Verpfändet ist der Pfühl im Bette und auf den Tisch kommt vorgegessenes Brot. Sag, weißt du, Narren, nicht auch noch eine Not? Ich keineswegs. Den Glanz umherzuschauen, dich und die Deinen, mangelnde Vertrauen, wo Majestät unweigerlich gebeut, bereite Macht, feindseliges zerstreut, wo guter Wille kräftig durch Verstand und Tätigkeit vielfältige zur Hand, was könnte da zum Unheil sich vereinen, zur Finsternis, wo solche Sterne scheinen. Das ist ein Schall! Das wohlversteht, er lügt sich ein. Ich weiß schon, was dahinter steckt. Und was denn weiter? Ein Projekt! Wo fehlt's nicht irgendwo auf dieser Welt? Dem dies, dem das, hier aber fehlt das Geld. Vom Estrich zwar ist es nicht aufzuraffen, doch Weisheit weiß das Tiefste herzuschaffen. In Bergesadern, Mauergrün ist Gold, gemünzt und ungemünzt zu finden. Und fragt ihr mich, wer's zu Tage schafft, Begabten, Manns, Natur und Geisteskraft! Natur und Geist? So spricht man nicht zu Christen. Deshalb verbrennt man Atheisten, weil solche Reden höchst gefährlich sind. Natur ist Sünde. Geist ist Teufel. Sie hegen zwischen sich den Zweifel. Ihr missgestaltetes Zwitterkind. Uns nicht so! Kaisers alten Landen sind zwei Geschlechter nur entstanden. Sie stützen würdig seinen Thron. Die Heiligen sind es und die Ritter. Sie stehen jedem Ungewitter und nehmen Kirche und Staat zum Lohn. Dem Pöbelsinn verworrener Geister entwickelt sich ein Widerstand. Die Ketzer sind es! Die Hexenmeister! Und sie verderben Stadt und Land. Die willst du nur mit frechen Scherzen in diese hohen Kreise schwärzen? Ihr hegt euch an verderbtem Herzen. Dem Narren sind sie nah verwandt. Daran erkenne ich den gelehrten Herrn. Was ihr nicht tastet, steht euch Meilen fern. Was ihr nicht fasst, das fehlt euch ganz und gar. Was ihr nicht rechnet, glaubt ihr, sei nicht wahr. Was ihr nicht wägt, hat für euch kein Gewicht. Was ihr nicht münzt, das meint ihr, gelte nicht. Dadurch sind unsere Mängel nicht erledigt. Was willst du jetzt mit deiner Fastenpredigt? Ich habe satt das ewige Wie und Wenn. Es fehlt an Geld. Nun gut, so schaff es denn. Ich schaffe, was ihr wollt und schaffe mehr. Zwar ist es leicht, doch ist das Leichte schwer. Es liegt schon da, doch um es zu erlangen. Das ist die Kunst, wer weiß es anzufangen. Bedenkt doch nur, in jenen Schreckensläufen, wo Menschen fluten, Land und Volk ersäuften, wie der und der, so sehr sie in Erschreckte, sein Liebstes da und dort, wohin versteckte. So war's von je. In mächtiger Römerzeit und sofort an. Bis gestern, ja bis heute. Das alles liegt im Boden. Still begraben. Der Boden ist des Kaisers. Der soll's haben. Für einen Narren spricht er gar nichts schlecht. Das ist fürwahr des alten Kaisers recht. Der Satan legt euch goldgewirkte Schlingeln. Es geht nicht zu mit frommen rechten Dingen. Schafft er uns nur zu hochwillkommene Gaben? Ich wollte gerne ein bisschen Unrecht haben. Der Narr ist klug, verspricht was jedem frommt. Fragt der Soldat doch nicht, woher er kommt. Und glaubt ihr euch vielleicht durch mich betrogen? Hier steht ein Mann. Da fragt den Astrologen. In Kreis um Kreise kennt er Stund und Haus. So sage denn, wie sieht's am Himmel aus? Zwei Schäge sind's. Die Keusche Luna launend grillenhaft. Mars trifft er nicht. So dreut euch seine Kraft. Und Jupiter? Und Jupiter? Bleibt doch der schönste Schein. Bleibt doch der schönste Schein. Saturn ist groß, dem Auge fern und klein. Ihn als Metall verehren wir nicht sehr. Ein Wert gering, doch ein Gewicht ist schwer. Ja. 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 Wenn zu Sol sich Jupiter gesellt zum Silbergold, dann ist es heitere Welt. Das Übrige. Das Übrige ist alles zu erlangen. Paläste, Gärten. Brüstlein. Brüstlein. Rote Wangen. Das alles schafft. Der hochgeladene Mann. Der das vermag. Was unser keiner kann. Ich höre doppelt, was er spricht. Und dennoch überzeugt's mich nicht. Was soll uns das? Rauschner Spaß. Kalenderei. Misterei. Das hört ich oft. Und? Falsch gehofft. Und kommt er auf. So ist dein Gau. Rauschner. Da stehen sie umher und staunen. Vertraue nicht dem hohen Fund. Der eine faselt von Allraunen, der andere von dem schwarzen Hund. Was hilft es, dass der eine witzelt, ein anderer Zauberei verklagt, wenn ihm doch auch einmal die Sohle kitzelt, wenn ihm der sichere Schritt versagt. Ihr alle füllt Geheimes Wirken der ewig waltende Natur. Und aus den untersten Bezirken schmiegt sich herauf lebendige Spur, wenn es in allen Gliedern zwackt, wenn es unheimlich wird am Platz, nur gleich entschlossen, grabt und hackt. Da liegt der Spielmann, liegt der Schatz. Mir liegt sie Fuß wie Bleibgewicht. Mir klappt sie arm, dass es geht. Mir klappt es an der großen Zehe. Mir tut der ganze Rücken weh. Nach solchen Zeichen wäre hier das allerheißte Schatzrevier. Nur eilig! Du entschlüpfst nicht wieder. Erprobe deine Lügenschäume und zeig uns gleich die edlen Räume. Ich lege Schwert und Zepter nieder und will mit eigenen hohen Händen, Wenn du nicht lügst, das Werk vollenden, dich, wenn du lügst, zur Hölle senden. Den Weg dahin wüsste ich allenfalls zu finden. Doch kann ich nicht genug verkünden, was überall besitzlos harrend liegt. Der Bauer, der die Furche pflügt, hebt einen Goldtopf mit der Scholle. Zalpeter hofft er von der Leimenwand und findet golden, goldene Rolle. Er schreckt, erfreut, in kümmerlicher Hand, was für Gewölbe sind zu sprengen. In welchen Klüften, welchen Gängen muss sich der Schatz bewusste drängen zur Nachbarschaft der Unterwelt. In weiten, altverwahrten Kellern von goldenen Humpenschüsseltellern sieht er sich rein aufgestellt. Pokale stehen aus Rubinen und deren sich bedienen daneben liegt uraltes Nass. Doch wenn er den kundigen Glauben verfault, ist längst das Holz der Dauben. Der Weinstein schuf dem Wein ein Fass. Essenzen solcher edlen Weine, Gold und Juwelen nicht alleine umhüllen sich mit Nacht und Graus. Der Weise forscht hier unverdrossen. Am Tag erkennen, das sind Possen. Im Finsteren sind Mysterien zu Haus. Die lass ich dir. Was will das düstere Frommen? Hat etwas Wert, es muss zu Tage kommen. Wer kennt den Schelm in tiefer Nacht genau? Schwarz sind die Kühe, so die Katzen grau. Die Töpfe drunten, voll von Goldgewicht. Zieh deinen Pflug und ackre sie ans Licht. Nimm Hack und Spaten, grabe selber. Die Bauernarbeit macht dich groß. Und eine Herde goldener Kälber, sie reißen sich vom Boden los. Dann, ohne Zaudern mit Entzücken, kannst du dich selbst, wirst die Geliebte schmücken. Ein leuchtendes Farb- und Glanzgestein erhöht, die Schönheit, wie die Majestät. Nur gleich, nur gleich, wie lange soll es werden? Herr, mäßige, mäßige solch dringendes Begehren. Lass es vorbei. Lass es vorbei, das bunte Freudenspiel. Zerstreutes Wesen führt uns nicht zum Ziel. Erst müssen wir in Fassung. Erst müssen wir in Fassung uns versühnen, das Untere durch das Obere verdienen. Wer Gutes will, wer Gutes will, der sei es gut. Wer Freude will, wer Freude will, besänftige sein Blut. Wer Wein verlangt, wer Erkältere reife Trauben. Wer Wunderhaupt, wer Wunderhaupt. Der Sterb. Der Sterb. Sein. Sein. Lauf. Glauben. So sei die Zeit in Fröhlichkeit vertan und ganz erwünscht kommt Aschermittwoch an. Indessen feiern wir auf jeden Fall nur lustiger das wilde Karneval. Wie sich Verdienst und Glück verketten, das fällt den Toren niemals ein. Wenn sie den Stein der Weisen hätten, der Weise mangelte dem Stein. Denkt nicht, ihr seid in deutschen Grenzen, von Teufels, Narren und Totentänzen. Ein heiteres Fest erwartet euch. Der Herr auf seinen Römerzügen hat sich zunutz, euch zum Vergnügen. Die hohen Alpen überstiegen, gewonnen sich ein heiteres Reich. Der Kaiser, er an heiligen Sohlen, er bat sich erst das Recht zur Macht. Und als er ging, die Krone sich zu holen, hat er uns auch die Kappe mitgebracht. Nun sind wir alle neu geboren. An jeder weltgewandte Mann zieht sie behaglich über Kopf und Ohren. Sie ähnelt ihm verrückten Toren. Erster Römerweise, wie er kann. Ich sehe schon, wie sie sich scharen, sich schwankend, sondern traurig paaren. Zudringlich schließt sich Chor an Chor. Herein, hinaus, nur unverdrossen. Es bleibt doch endlich nach wie vor mit ihren hunderttausend Possern die Welt, ein einzig großer Tor. Die Gärtnerinnen. Euren Beifall zu gewinnen, schmückten wir uns diese Nacht. Junge Florentinerinnen folgten Deutschen Hofes Tracht. Tragen wir in braunen Locken mancher heiteren Blume zieren. Seidenfäden, Seidenflocken spielen ihre Rolle hier. Denn wir halten es verdienstlich. Lobenswürdig, ganz und gar. Unsere Blumen glänzend, künstlich blühen fort das ganze Jahr. Hallerlei gefärbten Schnitzeln war symmetrisch recht getan. Mögt ihr Stück für Stück bewitzeln? Doch das Ganze zieht euch an. Niedlich sind wir anzuschauen. Gärtnerinnen und Galanz. Denn das Naturell der Frauen ist so nah mit Kunst verwandt. Lass die reichen Körbe sehen, die ihr auf den Häupten traget, die sich bunt am Arme blähen. Jeder wähle, was behaget. Heiligt das ihr Laub und Gängen sich ein. Garten offenbare. Würdig sind sie zu umdrängen. Krämerinnen wie die Waren. Feinschelt nun am heiteren Orte. Doch kein Markt befinde statt. Und mit sinnig kurzen Worte wisse jeder, was er hat. Keinen Blumenflor beneide ich. Allen Widerstreit vermeide ich. Mir ist's gegen die Natur. Bin ich doch das Mark der Lande und zum sicheren Unterpfande Friedenszeichen jeder Flur. Heute hoffe ich, soll mir's glücken, würdig schönes Haupt zu schmücken. Teeres Gaben, euch zu putzen, werden hold und lieblich stehen. Das Erwünschteste dem Nutzen sei als eure Zierde schön. Bunte Blumen, Malven ähnlich. Aus dem Moos ein Wunderflor. Der Natur ist's nicht gewöhnlich. Doch die Mode bringt's hervor. Meinen Namen euch zu sagen, würde Theophras nicht wagen. Und doch hoffe ich, wo nicht allen, aber mancher zu gefallen, der ich mich wohl eignen möchte, wenn sie mich ins Haar verflöchte, wenn sie sich entschließen könnte, mir am Herzenplatz vergönnte. Mögen bunte Fantasien für des Tages Mode blühen, Wunder seltsam sein gestaltet, wie Natur sich nie entfaltet. Grüne Stiele, goldene Glocken, blickt hervor aus reichen Locken. Doch wir halten uns versteckt, glücklich, wer uns frisch entdeckt. Wenn der Sommer sich verkündet, Rosenknospen sich entzündet, wer mag solches Glück entbehren? Das Versprechen, das Gewehren, das beherrscht im Florens Reich. Blick und Sinn und Hart zugleich. Die Gärtner, Blumen seht ruhig, sprießen reizend euer Haut und zieren. Früchte sollen nicht verführen, kostend will man sie genießen. Hau, hau! Pietern bräumliche Gesichter, Kirchen, Terschen, Königspflaumen. Kauft entgegen Zungen und Gaumen, hält sich Auge schlecht als Richter. Hau, hau, hau! Kommt von aller reifsten Früchten mit Geschmack und Lust zu speisen. Über Rosen lässt sich dichten, in die Äpfel muss man weisen. Hau, hau! Das heißt, erlaubt uns anzuparen, eurem reichen Jugendflor. Und wir putzen reifer Waren Fülle nachbarlich empor. Hau, hau, hau! Unter lustigen Gewindern, in geschmückter Laubenbucht. Alles ist zugleich zu finden. Knoppe! Blätter! Blume! Hau! Hau! Mutter und Tochter! Mädchen, als du kamst ans Licht, schmückte ich dich im Häubchen. Warst so lieblich von Gesicht und so zart am Leibchen. Dachte sie sogleich als Braut, gleich dem Reichsten angetraut. Dachte dich als Weibchen, ach, nun ist schon manches Jahr ungenützt verflogen, der Sponsierer bunte Schar schnell vorbeigezogen. Tanztest mit dem einen Flink, gab's dem anderen feinen Wink, mit dem Ellenbogen, welches Fest man auch ersang, ward umsonst begangen. Fenderspiel und Brettermann wollten nicht verfangen. Heute sind die Narren los. Liebchen, öffne deinen Schoß, bleibt wohl einer hangen. Gespielinnen, jung und schön, gesellen sich hinzu. Ein vertrauliches Geplauder wird auch. Fischer und Vogelsteller mit Netzen, Angeln, Leimruten, auch sonstigen Geräten drehen auf und mischen sich unter die schönen Kinder. Wechselseitige Versuche zu gewinnen, zu fangen, zu entgehen und festzuhalten, eben zu den angenehmsten Dialogen Gelegenheit. Die Halshauer! Nur Platz, nur Blödsinn, wir brauchen Räume, wir fällen Bäume, die krachen, schlagen und wenn wir tragen, dann gibt es Schlüsse. Zu unserem Lobe, bringt es ins Reine, dann wird die Probe nicht auch im Lande. Wie kämen Feine für sich zustande, so sehr sie sitzen, deshalb gelähren. Denn ihr erfreuert, wenn ihr nichts wüssten! Holt Schinelle, Käppisch, fast Käppisch! Ihr seid die Toren, gebückt geboren! Wir sind die Klonen, die immer's tun! Denn unsere Kappen, Jacken und Lappen sind leicht getragen! Und mit Behagen wir immer Müssen, Kantoffelfüssen! Durch Markt und Haus, dann herzulaufen! Darf anzustehen und anzukrähen! Auf solche Klänge durchs Rall und Mehe allgleich zu schnüpfen! Ersam zu rücken, frei zu toben! Ihr müsst uns loben, ihr müsst uns schalten, wir lasst's gelten! Wir lasst es... Die Parasiten, schmeichelnd lüstern! Wir wackern Träger und eure Schwäger, die Kohlenbrenner sind unsere Männer! Wenn alles bücken, bejahendes Wicken, gewundene Phrasen, das Doppelblasen, das wärmt und kühlt, wie's einer fühlt, fast könnte es frommen! Es möchte Feuer, selbst ungeheuer vom Himmel kommen, Gäb es nicht Scheite und Kohlentrachten, Die Herdesbreite zur Glut entfacht, Da brät's und prudelt's, da kocht's und strudelt's! Der wahre Schmecker, der Pellerlecker, Er riecht den Braten, Der armet Fische, Das regt Zutaten An Gönners Tisch! Sei mir heute nicht zuwider, Fühle mich so frank und frei, Frische Lust und heitre Lieder, Hol' dich selbst, sieh doch herbei, Und ich trinke, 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 Stoß und an ihr, Tinke, tinke, Du, dort hinten, ne? Komm heran! Stoß und an, so ist's getan! Schrie mein Weibchen, doch entrüstet rümpfte diesen bunten Rock, Und so seh' ich mich gebrüstet, schallt mich alle Maskenstock, Und so seh' ich, doch ich trinke, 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 angeklungen, Trinke, trinke, Maskenstock, Stoß und an! Wenn's klingt, so ist's getan! Ich rieche! So, wer lacht hier? Ich, ja, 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 ja. Sag' ich nicht, dass ich verirrt bin! Bin ich doch, wo mir's behagt! Borg' der Wirt nicht, Borg' die Wirtin, Und am Ende borg' Die Magde! Immer trinke, trinke, trinke! Auf die anderen! Trinke, trinke! Jeder, jedem sofort antinkt mich doch, es sei getan. Jetzt brauche ich mich vergrüge, ich mag es immerhin geschehen, nein, lasst mich lieben, wo ich liege, ich mag nicht länger stehen. Jeder Bruder trinket, trinket, tostet, frisch ein, dinket, dinket, zitzet, bester, fang und schwang und an die Schnee ist getan. Als nächstes möchte ich Ihnen verschiedene Poeten ankündigen. Naturdichter, Hof- und Rittersänger, Zerbliche sowie Enthusiasten. Im Gedränge von Mitbewerbern aller Art lässt keiner den anderen zum Vortrag kommen. Sie möchten sich wohl vorüberschleichen, Herr Satiriker. Wisst ihr, was mich Poeten erst recht erfreuen sollte? Dürfte ich singen und reden, was niemand hören wollte? Die Nacht- und Grabdichter lassen sich entschuldigen, weil sie soeben im interessantesten Gespräch mit einem frisch erstandenen Vampiren begriffen sind, woraus eine neue Dichter sich vielleicht entwickeln könnte. Ich muss es also gelten lassen und rufe indessen die griechische Mythologie hervor. Die selbst in moderner Maske weder Charakter noch Gefälliges verliert. Die drei Grazien. Aglaia. Anmut bringen wir ins Leben. Leget Anmut in das Geben. Hegemon. Leget Anmut ins Empfangen. Lieblich ist's, den Wunsch erlangen. Euphrosyne. Und in stiller Tagesschranken höchst anmutig, sei das Danken. Grazie. Die drei Parzen. Atropos. Mich, die Älteste, zum Spinnen hat man diesmal eingeladen. Viel zu denken, viel zu sinnen gibt's. Beim zarten Lebensfaden, dass er euch gelenk und weich sei, wusst ich feinsten Flachs zu sichten. Dass er glatt und schlack und gleich sei, wird der kluge Finger schlichten. Wolltet ihr bei Lust und Tänzen allzu üppig euch erweisen, denkt an dieses Fadens Grenzen. Hütet euch. Er möchte reißen. Klotho. Wisst, in diesen letzten Tagen ward die Schere mir vertraut, denn man war von dem Betragen unserer Alten nicht erbaut. Zerrt unnützeste Gespinste lange sie an Licht und Luft, Hoffnung herrlichster Gewinste schleppt sie schneidend zu der Gruft. Doch auch ich im Jugendwalten irrte mich schon hundertmal. Heute mich im Zaum zu halten, Schere steckt im Futeral. Und so bin ich gern gebunden, blicke freundlich diesem Ort. Ihr in diesen freien Stunden schwärmt nur immer fort und fort. Lach es ist. Mir, die ich allein verständig, blieb das Ordnen zugeteilt. Meine Weife steht lebendig, hat noch nie sich übereilt. Fäden kommen, Fäden weifen, Jeden lenke ich seine Bahn, Keinen lass ich ihm überschweifen, Füg' er sich im Kreis heran, Könnt' ich einmal mich vergessen, Wär's um die Welt mir bang. Stunden zählen, Jahre messen, Und der Weber nimmt den Strang. Die jetzt hier kommen, die werdet ihr nicht kennen. Werd ihr noch so gelehrt in alten Schriften. Sie anzusehen, die so viel Übel stiften, ihr würdet sie willkommene Gäste nennen. Die Furien sind es. Niemand wird uns glauben. Hübsch, wohlgestaltet, freundlich, jung von Jahren. Lasst euch mit ihnen ein, ihr sollt erfahren wie Schlanger verletzen, solche Trauben. Und zwar sind sie tückisch, doch am heutigen Tage, wo jeder Narr sich rühme zu einem Engel, auch sie verlangen nicht den Ruhm als Engel, bekennen sich als Stadt und Landesplage. Alekto! Was hilft es euch? Ihr werdet uns vertrauen, denn wir sind hübsch und jung und schmeichel Kätzchen. Hat einer unter euch ein Liebeschätzchen? Wir werden ihm so lange die Ohren krauen, bis wir ihm sagen dürfen, Auge in Auge, dass sie zugleich auf dem und jenem winkelt. Im Kopf wird dumm, im Rücken trumm und hinke, und wenn sie seine Braut ist, gar nichts taugt. So wissen wir die Braut auch zu bedrängen. Es hat sogar der Freund vor wenig Wochen Verächtliches von ihr, zu der gesprochen. Versöhnt man sie, so bleibt doch etwas hängen. Ne, gerne! Das ist nur Spaß, denn sind sie erst verbunden. Ich nehme es auf und weiß in allen Fällen das schönste Glück durch Grille zu vergählen. Der Mensch ist ungleich, ungleich sind die Stunden und niemand hat erwünschtes Fest in Armen, der sich nicht nach erwünschterem törig sehnte, vom höchsten Glück, woran er sich gewöhnte. Die Sonne flieht er, will den Frost erwarmen. Mit diesem allen weiß ich zu gebaren und führe her, Asmodi den Getreuen zur rechten Zeit Unseliges auszustreuen. Verderbe so das Menschenvolk in Paar Wie sie froh'n! Gift und durchst das böse Zungen mich. Ich schärf' ich dem Verräter, Liebst du andere? Früher, später, hat Verderben dich durchdrungen. Muss der Augenblicke wüsste sich zur Gäst und Gala wandeln. Hier kein Markten, hier kein Handeln. Wie er es beging, er büßt es, will er keiner von vergeben. Felsen, plage ich meine Sache, Echo, horch, er wieder Lache! Und wer wechselt, soll nicht leben! Verlieb es euch, zur Seite wegzuweichen. Denn was jetzt kommt, ist nicht von euresgleichen. Ihr seht, wie sich ein Berg herangedrängt, mit bunten Teppichen die Weichen stolz verhängt. Ein Haupt! Mit langen Zähnen, Schlangenrüssel, geheimnisvoll! Doch zeige ich euch den Schlüssel. Im Nacken sitzt ihm tierlich zarte Frau, mit feinem Stäbchen lenkt sie ihn. Genau! Die andere droben stehend, herrlich her, umgibt einen Glanz, er blende mich zu sehr. Zur Seite gehen, gekettet, edle Frau. Die eine bang, die andere froh zu schauen, die eine wünscht, die andere fühlt sich frei. Verkünde jede, wer sie sei. Dunstige Fackeln, Lampen, Lichter, der Mann durchs Verwahrene fest, zwischen dieser Truggesichter band wie, ach, die Kette fest! Fort! Ihr lächerlichen Lacher! Euer Grinsen gibt Verdacht. Alle meine Widersacher drängen mich in dieser Nacht. Ihr, mein Freund ist Feind geworden. Seine Maske kenn ich schon. Jeder wollte mich ermorden. Nun entdeckt, schleicht er davon. Wie gern in jeder Richtung flöhe ich zu der Welt hinaus. Doch von drüben droht Vernichtung, hält mich zwischen Dunst und Graus. Seid gegrüßt! Ihr lieben Schwestern, habt ihr euch schon heut und gestern in Vermummungen gefallen, weiß ich doch gewiss von allen, morgen wollt ihr euch enthüllen. Und wenn wir bei Fackelscheine uns nicht sonderlich behagen, werden wir in heiteren Tagen, ganz nach unserem eigenen Willen, bald gesellig, bald alleine, frei durch schöne Fluren wandeln, nach belieben Ruhen und Handeln und in Sorgen freiem Leben, nie entbehren, stets erstreben. Überall willkommene Gäste treten wir getrost hinein. Sicherlich es muss das Beste irgendwo zu finden sein. Zwei der größten Menschenfeinde. Furcht und Hoffnung. Angekettet, halte ich ab von der Gemeinde. Platz gemacht! Ihr seid gerettet! Den lebendigen Kolossen führe ich seht ihr Turmbeladen und er wandelt unverdrossen Schritt vor Schritt auf steilen Pfaden. Droben aber auf der Zinne, jene Göttin mit behänden breiten Flügeln zum Gewinner allerseits sich hinzuwenden, ringsum gibt sie Glanz und Glorie, leuchtend fern nach allen Seiten und sie nennet sich Viktorie, Göttin aller Tätigkeiten. Rauch! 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 Feulotermite! Da komm ich eben recht! Ich schält euch ein Zusammenschritt! Doch, was ich mir zum Ziel ersah, ist oben Frau Viktoria. In ihrem weißen Flügelpaar, sie denkt sich wohl, sie sei ein A. Und wo sie sich nur hingewandt, ich gehöre ihr alles. Volk und Land! Hu! Auch wo was Rühmliches gelingt, es mich sogleich den Haar nicht sprengt. Das tiefe hoch! Das hohe Tief! Das schiefe gerade! Das gerade Schie! Das ganz allein macht mich gesund! So will ich's auf dem Erden rund! So treffe dich, du Lumberhund, des frommen Stabes, weiß der Streich! Da, krümm und winde dich sogleich! Wie sich die Doppelzwerggestalt so schnell zum eklen Klumpen ballt! Doch Wunder! Klumpen wird zum Ei! Es bläht sich auf und platzt in zwei! Nun fällt ein Zwillingspaar heraus, die Otter und die Bledermaus! Die eine fort im Staube kriecht, die andere schwarz zur Decke fliegt! Sie eilen draußen zum Verein, da möchte ich nicht der Dritte sein! Frisch! Da hinten tanzt man schon! Nein! Ich wollte dich mehr davon! Fühlst du, wie uns das umflicht, das Gespenstische gezüchtet? Saust es mir doch übers Haar! Hab ich doch am Fuß gewahrt! Keiner ist von uns verletzt! Alle doch in Furcht gesetzt! Ganz verdorben ist der Schwab! Und die Besschen wollten das! Seit mir sind beim Maskeraden Herolds Pflichten aufgeladen! Mach ich! Ernstlich an der Porte, dass euch hier am lustigen Orte nichts Verderbliches erschleiche! Weder Banke, weder Weiche! Doch ich fürchte, durch die Fenster ziehen ein luftiger Gespenster! Und von Spuk und Zaubereien wüsste ich euch nicht zu befreien! Machte sich der Zwerg verdächtig nun! Dort hinten strömt es mächtig! Die Bedeutung der Gestalten möchte ich amtsgemäß entfalten, aber was nicht zu begreifen, wüsste ich auch nicht so erklären! Helft ihr alle mich überlehren! Seht ihr's? Durch die Menge Schweifen, vier bespannt, ein prächtiger Wagen wird durch alles durchgetragen, doch erteilet mich die Menge! Während sie ich eingedränge, fahre mich jetzt als in der Ferne! Während leuchten bunte Sterne wie von magischer Laterne! Schnaubt's heran! Mit Sturmgewalt Platz gemacht! Mich schauderst! Halt! Rosse! Hemmet eure Flügel! Fühlet den gewohnten Zügel! Meistert euch, wie ich euch meistere! Rauschet hin, wenn ich begeister! Diese Räume lasst uns ehren! Schaut umher, wie sie sich mehren, die Bewunderer Kreis um Kreise! Ereut! Auf! Nach deiner Weise, ehe wir von euch entfliehen, uns zu schildern! Uns zu nennen, denn wir sind Allegorien! Und so solltest du uns kennen! Wüsste nicht, dich zu benennen! Eher könnte ich dich beschreiben? So probier's! Man muss gestehen, erstlich bist du jung und schön! Halbwüchsiger Knabe bist du! Doch die Frauen, sie möchten dich ganz ausgewachsen schauen! Du scheinest mir ein künftiger Sponsierer! Recht so, von Haus aus ein Verführer! Das lässt sich hören! Fahre fort! Erfinde dir des Rätsels heiteres Wort! Der Augen, schwarzer Blitz! Die Nacht der Locken, erheitert von Juwelen am Band! Und welch ein zierliches Gewand fließt dir von Schultern zu den Socken mit Purpursaub und Glitzertand! Man könnte dich ein Mädchen schelten! Doch würdest du zu Wohl und Weh auch jetzt schon bei den Mädchen gelten, sie leerten dich das ABC! Und dieser? Der als Prachtgebilde hier auf dem Wagentrone prangt? Er scheint ein König! Reich und milde! Wohl dem, der seine Gunst erlangt, er hat nichts weiter zu erstreben! Urs Irgen fehlte spät sein Blick! Und seine reine Lust zu geben ist größer als Besitz und Glück! Hierbei darfst du nicht stehen bleiben! Du musst ihn recht genau beschreiben! Das Würdige beschreibt sich nicht! Doch das gesunde Mondgesicht! Ein voller Mund! Erblühte Wangen, die unterm Schmuck des Turbans prangen! Im Faltenkleid! Ein Reich behagen! Was soll ich von dem Anstand sagen? Als Herrscher scheint er mir bekannt? Plutus, des Reichtums Gott genannt! Derselbe kommt im Prunk daher! Der hohe Kaiser wünscht ihn sehr! Sag von dir selber auch das Was und Wie! Bin die Verschwendung! Bin die Poesie! Bin der Poet, der sich vollendet, wenn er sein eigenstes Gut verschwendet! Auch ich bin unermesslich reich! Und schätze mich dem Plutus gleich! Belebe und schmück ihm Tanz und Schmaus! Das, was ihm fehlt, das teil' ich aus! Das Prahlen steht dir gar zu schön! Doch lass uns deine Künste sehen! Hier seht mich nur ein Schnippchen schlagen Schon glänzt und glitzert um den Wagen Da springt eine Perlenschnur hervor Nimmt goldene Spangen für Hals und Ohr Auch Kamm und Krönchen ohne fehlenden Ringen Köstlichstes Juwel Auch Flämmchen spende ich dann und wann Erwartend, wo es zünden kann Wie greift und hascht die liebe Menge Fast kommt der Geber ins Gedränge Klein O, das schnippt er wie im Traum Und alles hascht im weiten Raum Doch da erleb ich neue Pfiffe Was einer noch so emsig griffet Es hat der wirklich schlechten Lohn Die Gabe flattert ihm davon Es löst sich auf das Perlenband Ihn krabbeln Käfer in der Hand Er wirft sie weg, der arme Tropf Und sie umsummen ihm den Kopf Die anderen, statt solider Dinge Erhaschen frevle Schmetterlinge Wie doch der Schelm so viel verheißt Und nur verleiht, was golden gleicht Zwar maskenmerkig weißt du zu verkünden Allein der Schale Wesen zu ergründen Sind Herolds Hofgeschäfte nicht Das fordert schärferes Gesicht Doch hüte ich mich vor jeder Fede An dich, Gebieter, wende ich meine Rede Hast du mir nicht die Windesbraut Des vier Gespannes anvertraut Lenke ich nicht glücklich, wie du leitest Bin ich nicht da, wohin du deutest Und wusste ich nicht auf kühnen Schwingen Für dich die Palme zu erringen Wie oft ich auch für dich gefochten Mir ist es jederzeit geglückt Wenn Lorbeer deine Stirne schmückt Hab ich ihn nicht mit Sinn und Hand geflochten Wenn's nötig ist, dass ich dir Zeugnis leiste So sag ich gern, bist Geist von meinem Geiste Du handelst stets nach meinem Sinn Bist reicher als ich selber bin Ich schätze deinen Dienst zu lohnen Den grünen Zweig vor allen meinen Kronen Und ein wahres Wort verkünd' ich allen Mein lieber Sohn An dir hab ich gefallen Die größten Gaben meiner Hand Seht, hab ich ringsumher gesandt Auf dem und jenem Kopfe Glüht ein Flämmchen, das ich angesprüht Von einem zu dem anderen hüpft's An diesem hält sich's, dem entschlüpft's Gar selten, aber flammt's empor Und leuchtet rasch in kurzem Flor Doch vielen, ehe man es noch erkannt Verlischt es, traurig ausgebrannt Der droben auf dem Viergespann Das ist gewiss ein Scharlatan Gekauzt, da hinten drauf Hasswurst Doch abgezehrt von Hunger und Doof Wie man ihn niemals noch erblickt Er fühlt wohl nicht, wenn man ihn zwickt Komm, leibe mir Ekels Weibsgeschlecht Ich weiß, dir komm ich niemals recht Wie noch die Frau den Herd versah Da hieß ich Avaritia Da stand es gut um unser Haus Nur viel herein und nichts hinaus Ich eiferte für Kist und Schreien Das sollte wohl gar ein Laster sein Doch als in allerneuesten Jahren Das Weib nicht mehr gewohnt zu sparen Und wie ein jeder böser Zahler Weit mehr Begierden hat als Thaler Da bleibt dem Manner viel zu dulden Wo er nur es hinsieht Das sind Schulden Sie wendet, kann sie was erspulen An ihrem Leib, an ihrem Buhlen Auch speist sie besser, trinkt noch mehr Mit der Sponsierer, leidigem Heer Das steigert mir des Goldes Reiz Bin männlichen Geschlechts, der Geiz Mit Drachen mag der Drache geizen Ist doch am Ende Lug und Trug Er kommt die Männer auf zu reizen Sie sind schon unbequem genug Der Strohmann reift ihm eine Schlatte Was will das Machterholz und Streuen? Wir sollen seine Fratze scheuen Die Drachen sind von Holz und Pappe Frisch an und drückt auf ihnen ein Bei meinem Stabe Ruhe gehalten Doch braucht es meiner Hilfe kaum Seht, wie die Grimmen ungestalten Bewegt im rasch gewonnenen Raum Das Doppelflügelpaar entfalten Entrüstet schüttelt sich der Drachen Umschuppte, Feuerspein, Drachen Die Menge fliegt Rein ist der Platz Er tritt herab Wie königlich Er winkt Die Drachen rühren sich Die Kiste Haben sie vom Wagen Mit Gold und Geiz herangetragen Sie steht Zu seinen Füßen da Ein Wunder ist es, wie es geschah Nun bist du los Der allzu lästigen Schwere bist Frei und Frank Nun frisch zu deiner Sphäre Hier ist sie nicht Verborren, schäckig, wild Umdrängt uns hier ein fratzenhaftes Gebild Nur wo du klar ins holde klare schaust Dir angehörst und dir allein vertraust Dorthin, wo Schönes, Gutes nur gefällt Zur Einsamkeit Da schaffe deine Welt So achte ich mich als Werten Abgesandten So liebe ich dich Als Nächsten Anverwandten Wo du verweilst ist Fülle Wo ich bin Fühlt jeder sich im herrlichsten Gewinn Auch schwankt er oft im widersinnigen Leben Soll er sich dir, soll er sich mir ergeben Die deinen freilich können müßig ruhen Doch wer mir folgt Hat immer was zu tun Nicht insgeheim vollführe ich meine Taten Ich atme nur Und schon bin ich verraten So lebe wohl Du gönnst mir ja mein Glück Doch lisple leis und gleich bin ich zurück Ich bin ein glück zu sehen Ich bin ein glück zu sehen Ich bin ein glück zu sehen Nun ist es Zeit, die Schätze zu entfesseln. Die Schlösser treffe ich mit des Herolds Rute. Es tut sich auf! Schaut her. In ehrenen Kesseln entwickelt sich so ein Wald von goldenem Blute. Zunächst der Schmuck von Kronen, Ketten, Ringen. Es schwebt und droht ihn schmelzend zu verschlingen. Seht hier, ohin, wie's reichlich quillt. Die Kiste bis zum Rand erfüllt. Gefäße goldne schmelzen sich. Gemünchte Rollen wälzen sich. Du Karten hüpfen wie geprägt. Oh, wie mir das den Busen riecht. Die schau ich alle mein Begehr an. Da kollern sie am Boden her. Man bietet euch, benutzt nur gleich. Und bückt euch nur und werdet reich. Wir anderen rüstet wieder Blitz. Wir nehmen den Koffer in den Sitz. Was soll's, ihr Toren, soll mir das? Es ist ja nur ein Maskenspaß. Heute Abend wird nicht mehr begehrt. Glaubt ihr, man gibt euch Gold und Wert? Sind doch für euch in diesem Spiel selbst Rechenpfennige zu viel. Ihr Teppischen. Ein artiger Schein soll gleich die plumpe Wahrheit sein. Was soll euch Wahrheit stumpfen? Wahn packt ihr an allen Zipfeln an. Vermummter Blutus. Masken hält Schlag dieses Volk mir aus dem Feld. Dein Stab ist wohl dazu bereit. Verleihen mir auf kurze Zeit. Ich tauch ihm rasch in Sud und Glut. Nun Masken, seid auf eurer Hut. Wer sich zu nah herangedrängt, ist unbarmherzig gleich versenkt. Und jetzt fang ich meinen Umgang an. Oh weh, es ist um uns getan. Entfliehe, wer entfliehen kann. Zurück, zurück, du Hintermann. Mich sprüht es heiß ins Angesicht. Mich drückt es glüht ein Sterbsgewicht. Verloren sind wir all und all. Zurück, zurück, du Maskenschwall. Zurück, zurück, du Linnigehau. Oh, höppich flüge, es flüge ich auf. Oh, und ist der Kreis zurückgedrängt und niemand, glaube ich, ist versenkt. Die Menge Weichze ist verscheucht. Doch solcher Ordnung unterpfand, ziehe ich ein unsichtbares Bann. Du hast ein herrliches Werk vollbracht, wie dank ich deiner klugen Macht. Noch braucht es, edler Freund, Geduld, es droht noch mancherlei Tumult. So kann man doch, wenn es beliebt, vergnüglich diesen Kreis beschauen. Denn immerfort sind vornen an die Frauen, wo's was zu gaffen, was zu naschen gibt. Noch bin ich nicht so völlig eingerostet. Ein schönes Weib ist immer schön. Und heute, weil es mich nichts kostet, so wollen wir getrost sponsieren gehen. Doch weil am überfüllten Orte nicht jedem Ohr vernehmlich alle Worte, versuch ich klug und hoffe, es soll mir glücken, mich pantomimisch deutlich auszudrücken. Hand, Fuß, Gebärde reicht mir da nicht hin. Da muss ich mich um eine Schwank bemühen. Wie feuchten Ton will ich dies Gold behandeln. Denn dies Metall lässt sich in alles wandeln. Was fängt der an, der magere Tor? Hat so ein Hungermann Humor? Er knetet alles Gold zu Teig. Ihm wird es unter den Händen weich. Wie er es drückt und wie es ballt, bleibt es immer doch nur ungestalt. Er wendet sich zu den Weibern dort. Sie schreien alle, möchten fort, gebärden sich gar widerwärtig. Der Schalker weiß sich übelfertig. Ich fürchte, dass er sich ergötzt, wenn er die Sittlichkeit verletzt. Hierzu darf ich nicht schweigsam bleiben. Gib meinen Stab, ihn zu vertreiben. Er ahnet nicht, was uns von außen droht. Lass ihn die Narre teilen, treiben. Ihm wird kein Raum für seine Possen bleiben. Gesetz ist mächtig. Mächtiger ist die Not! Das wilde Heer ist konsumal. Von Märkens Höhe und Kaltes Blatt. Und Lieder schmelig schreitend. Sie feiern ihren großen Paar. Sie wissen doch, was keiner weiß. Und lenken in jedem Kreis. Ich kenn euch wohl und euren großen Paar. Zusammen habt ihr kühnen Schritt getan. Ich weiß recht gut, was nicht an jeder weiß. Und öffne schuldig diesen strengen Kreis. Mag sie ein gutes Geschick begleiten. Das Wunderlichste kann geschehen. Sie wissen nicht, wohin sie schreiten. Sie haben sich nicht vorgesehen. Wir putzten das Wort, du Flitter, schau sie auf, mein Groß, sie drauf, mein Grau. Den hohen Strom, den raschen Blatt. Sie treten Dank und mit Blick auf. Die faulen Schar im lustigen Tanz, den reichen Kranz, dem grausen Haar. Ein feines, zugeschwissten Ohr, trinkt man den Glockenkoch davor. Ein stufes Messen, ein breites Gesicht. Das schadet alles bei blauen Licht. Dem faulen, wenn er die Patsche reicht, versagt die Schönste, dem Tanz nicht weich. Der Saat hier hüpft nun hinter drein mit Ziegenfuß und Dürrenbein. Ihm sollen sie mager und sehnig sein. Und gämsenartig auf Bergeshöhen belustigt er sich umherzusehen. In Freiheitsluft erquickt als dann, verhöhnt er Kind und Weib und Mann, die tief enttales Dampf und Rauch. Behaglich meinen, sie lebten auch. Da ihm doch reib und ungestört die Welt dort um allein gehört. Da krippelt ein die kleine Schar. Sie hält nicht gern sich Haar und Haar. Im mosigen Kleid mit Lämpelein hell bewegt sich's durcheinander schnell. Wo jedes für sich selber schafft, wie Leuchtameisen, wimmelhaft. Und wuselt emsig hin und her, beschäftigt in die Kreuz und quer. Den frommen Gütchen nah verwandt als Pelschirurgen. Wohlbekannt, die hohen Berge schröpfen wir. Aus vollen Adern schätzen wir. Metalle stürzen wir zuhauf, mit Gruß getrost. Glück auf, Glück auf, Glück auf, Glück auf. Das ist von Grund auf wohl gemeint. Wir sind der guten Menschenfreund. Doch bringen wir das Gold zu Tag, damit man stehen und puppeln mag. Nicht Eisen fehle dem stolzen Mann, der allgemeinen Mord ersandt. Und wer die drei Gebot veracht, sich auch nichts aus den anderen macht. Das alles ist nicht unsere Schuld. Drum habt sofort, wie wir Geduld, wie wir Geduld. Die wilden Männer sind's genannt, am Harzgebirge wohlbekannt. Natürlich nackt, in aller Kraft. Sie kommen sämtlich riesenhaft. Den sichten Stamm ein rechter Hand und um den Leib ein Wulstig-Band. Den derbsten Schurz von Zweig und Blatt. Leibwache, wie der Papst nicht hat. Auch kommt er an, das an der Welt wird vorgestellt im großen Pahn. Ihr Heitersten, umgebt ihn. Im Gaukeltanz umschwebt ihn. Denn war der Ernst der Guterbein. So will er, dass man fröhlich sei. Auch unterm blauen Wölbedach verhielt er sich beständig wach. Doch rieseln ihm die Bäche zu. Und Lüftlein wiegen ihn mild in Ruhe. Und wenn er zu Mittag schläft, sich nicht das Blatt am Zweig regt. Gesunder Pflanzen, Balsamduft erfüllt, die schweigsame, stille Luft. Die Nymphe darf nicht munter sein. Und wo sie stand, da stand sie ein. Wenn unerwartet mitgeweint, dann aber seine Stimme erscheint. Wie Blitzesknattern, der Gebrauch, dann niemand weiß, wo ein noch aus. Zerstreut sich Tapfres her im Feld. Und im Getümmel beht der Held. So Ehre dem, dem Ehre gebührt, und hei ihm, der uns hergeführt. Wenn das glänzend reiche Gute fadenweiß durch Klüfte streicht, nur der klugen Wünschelrote seine Labyrinthe zeigt, wölben wir in dunklen Griften troglodytisch unser Haus und an reinen Tageslüften teilst du Schätze gnädig aus. Nun entdecken wir hierneben eine Quelle. Wunderbar, die bequem verspricht zu geben, was kaum zu erreichen war. Dies vermagst du zu vollenden. Nimm es Herr in deine Hut. Jeder Schatz in deinen Händen kommt der ganzen Welt zugut. Wir müssen uns im hohen Sinne fassen und was geschieht, getrost geschehen lassen. Du bist ja sonst des stärksten Mutes voll. Nun wird sich gleich ein gräulichstes Ereignen. Hartnäckig wird es Welt und Nachwelt leugnen. Du schreib es treulich in dein Protokoll. Die Zwerge führen den großen Pan zur Feuerquelle, sagt heran. Sie siedet auf von tiefstem Schlund. Dann sinkt sie wieder hinab zum Grund und finster steht der offene Mund. Bald wieder auf und Sud und Glut. Der große Pan steht wohlgemut, freut sich des wundersamen Dings und Perlenschaum sprüht. Rechts und links. Wie mag er solche Mesen trauen? Er bückt sich tief hineinzuschauen. Nun aber fällt es am Bart hinein. Wer mag das glatte Kinn wohl sein? Die Hand verbirgt es unserem Blick. Nun folgt ein großes Ungeschick. Der Bart entflammt und fliegt zurück. Entzündet Kranz und Haut und Brust. Zu leiden wandelt sich die Lust. Zu löschen läuft die Schar herbei. Doch keiner bleibt von Flammen frei. Und wie es patscht und wie es schlägt wird neues Flammen aufgeregt. Verfluchten in das Element ein ganzer Maskenklump verbrennt. Was aber höre ich wird uns kund von Ohr zu Ohr von Mund zu Mund. O ewig unglückselige Nacht was hast du uns für Leid gebracht. Verkünden wird der nächste Tag was niemand willig hören mag. Doch höre ich aller Ort im Schrein. Der Kaiser leidet solche Pein. Oh wäre doch ein anderes wahr. Der Kaiser brennt und seine Schar die sei verflucht die ihn verführt in hartiges Reis sich eingeschnürt zu toben her mit Brüllgesang zu allerseitigem Untergang. O Jugend, Jugend wirst du nie wie der Freude reines Mars bezirken. O Hoheit, Hoheit, wirst du nie vernünftig wie allmächtig wirken. Schon geht der Wald in Flammen auf zum Züngeln leckend spitz hinauf zum Holz verschränkten Beckenband. Uns droht von allgemeiner Brand das hier was war's ist übervoll. Ich weiß nicht wer uns retten soll. Ein Aschenhaufen einer Nacht liegt morgen reiche Kaiserpracht. Schrecken ist genug verbreitet. Hilfe sei nun eingeleitet. Schlage heiligen Stabs Gewalt dass der Boden bebt und schallt du geräumig weite Luft fülle dich mit kühlem Duft zieht heran um herzuschweifen nebeldünste schwangere Streifen deckt ein flammendes Gewühl rieselt zäuselt Bölkchen kräuselt schlüpfert wallend leise dämpfert löschend überall bekämpfert ihr die lindernden die feuchten wandelt in ein Wetterleuchten solcher eitlen Flammespiel Rundgeister uns zu schädigen soll sich die Magie betätigen verzeihst du herr das Flammengaukelspiel ich wünsche mir dergleichen scherze viel auf einmal sah ich mich in glühender Sphäre es schien mir fast als ob ich Pluto wäre aus Nacht und Kohlen lag ein Felsengrund von Flämmchen glühend dem und jenem Schlund aufwirbelten vieltausend wilde Flammen und flackerten in ein Gewölbe zusammen zum höchsten Dome züngelt es empor der immer ward und immer sich verlor durch fernen Raum gewundener Feuersäulen sah ich bewegt der Völker lange Zeilen sie drängten sich in weitem Kreis heran und huldigten wie sie es stets getan von meinem Hof erkannt ich ein und andern ich schien ein Fürst von tausend Salamandern das bist du Herr weil jedes Element die Majestät als unbedingt erkennt gehorsames Feuer hast du nun erprobt wirf dich ins Meer wo es am wildesten tobt und kaum betrittst du perlenreichen Grund so bildet Wallens sich ein herrliches Rund siehst auf und ab lichtgrüne schwanke Wellen mit Purpursaum zur schönsten Wohnung schwellen um dich den Mittelpunkt wohin du gehst bei jedem Schritt gehen die Paläste mit die Wände selbst erfreuen sich des Lebens pfeilschnellen wimmelns hin und wider strebens Meer Wunder drängen sich zu neuem mildem Schein sie schießen an und keines darf herein da spielen farbig gold beschubte drachen der haifisch klafft du lachst ihm in den drachen und wie sich auch jetzt der hof um dich entzückt hast du noch nie ein solches gedränge erblickt doch bleibst du nicht vom lieblichsten geschieden es nah an sich neugierige näreiden der prächtigen Wohnung in der ewigen frische die jüngsten scheu und lüstern wie die fische die späteren klug schon wird es Tätis kunst dem zweiten Peleus reicht sie Hand und Mund dem Sitz als dann auf des Olymp revier in die luftigen räume die erlass ich dir noch früh genug besteigt man jenen thron und höchster herr die erde hast du schon welch gutes geschick hat dich hierher gebracht unmittelbar aus tausend und einer nacht gleichst du an fruchtbarkeit scheherazaden versichere ich dich der höchsten aller gnaden sei stets bereit wenn eure tageswelt wie es oft geschieht mir widerlichst missfällt durchlauchte ich's da ich dachte in meinem leben vom schönsten glück verkündung nicht zu geben als diese die mich hoch beglückt in deiner gegenwart entzückt rechnung für rechnung ist berichtigt die wucherklauen sind beschwichtigt los bin ich solche hellen pein im himmel kann's nicht heitra sein abschläglich ist der sollt entrichtet das ganze her aufs neu verpflichtet der landsknecht fühlt sich frisches blut und wird und dirren haben's gut wie eratmet eure brust erweitert das faltige gesicht erheitert wie eilig tretet ihr heran befrage diese die das werk getan dem kanzler ziemt die sache vorzutragen beglückt genug in meinen alten Tagen so hört und schaut das schicksalsschwere blatt das alles weh in wohl verwandelt hat zu wissen sei es jedem der's begehrt der zettel hier ist tausend kronen wert ihm liegt gesichert als gewisses Pfand unzahlen und kaiserland und Nun ist gesorgt, damit der reiche Schatz zugleich gehoben, diene zum Ersatz. Ich ahne Frevel ungeheuren Trug. Wer fälschte hier des Kaisers Namens Zug? Ist solch Verbrechen ungestraft geblieben? Erinnere dich, hast selbst es unterschrieben, erst heute Nacht. Du standst als großer Pan, der Kanzler sprach mit uns zu dir heran. Gewähre dir das hohe Festvergnügen des Volkes heil, mit wenig Federzügen. Du zogst sie rein. Dann war's in dieser Nacht durch tausend Künstler schnell vertausendfacht, damit die Wohltat allen gleich gedeihe, so stempelten wir gleich die ganze Reihe. Zehn, dreißig, vierzig, hundert sind parat. Ihr denkt euch nicht, wie wohl's dem Volke tat. Seht eure Stadt, sonst halb im Tod verschimmelt, wie alles lebt und lustgenießend wimmelt. Ob schon dein Name längst die Welt beglückt, man hat ihn nie so freundlich angeblickt. Das Alphabet ist nun erst überzählig. In diesem Zeichen wird nun jeder selig. Und meinen Leuten gilt's für gutes Gold. Dem Heer, dem Hof genügt es zu vollem Sollt. So sehr mich's wundert, muss ich's gelten lassen. Unmöglich wär's, die Flüchtigen einzufassen. Mit Blitzeswink zerstreute sich's im Lauf. Die Wechslerbänke stehen sperrig auf. Man honoriert da selbst ein jedes Blatt durch Gold und Silber. Freilich mit Rabatt. Nun geht's von da zum Fleischer Bäcker schenken. Die halbe Welt scheint nur an Schmaus zu denken. Wenn sich die andere neu in Kleidern bläht, der Krämer schneidet aus, der Schneider näht. Bei Hoch dem Kaiser sprudelt's in den Kellern. Dort kocht's und brät's und klappert mit den Tellern. Wer die Terrassen einsam abspaziert, gewahrt die Schönste. Herrlich aufgeziert, ein Auge verdeckt vom stolzen Pfauenwedel. Sie schmunzelt uns und blickt nach solcher Schädel. Und hurtiger als durch Witz- und Redekunst vermittelt sich die reichste Liebesgunst. Man wird sich nicht mit Börs und Beutel plagen. Ein Blättchen ist im Busen leicht zu tragen mit Liebesbrieflein. Pats bequem sich hier. Der Priester trägt's andächtig im Brevier. Und der Soldat, um rascher sich zu wenden, erleichtert rasch den Gürtel seiner Lenden. Die Majestät verzeihe, wenn ich ins Kleine das hohe Werk ich zu erniedern scheine. Das Übermaß der Schätze, das erstarrt in deinen Landen tief im Boden hart, liegt ungenutzt. Der weiteste Gedanke ist solchen reichtumskümmerlichste Schranke. Die Fantasie in ihrem höchsten Flug, sie strengt sich an und tut sich nie genug. Doch fassen Geister würdig, tief zu schauen, zum grenzenlosen, grenzenlos Vertrauen. Ein solches Papier an Gold und Perlenstadt ist so bequem. Man weiß doch, was man hat. Man braucht nicht erst zu marken noch zu tauschen. Kann sich nach Lust in Liebe und Wein berauschen. Will man Metall? Ein Wechsler ist bereit und fehlt es da. So gräbt man eine Zeit. Pokal und Kette wird verauktioniert und das Papier sogleich amortisiert. Beschämt den Zweifler, der uns frech verhöhnt. Man will nichts anderes, ist daran gewöhnt. So bleibt von nun an allen Kaiserlanden, an Kleinodgold, Papier genug vorhanden. Das hohe Wohl verdankt euch unser Reich. Womöglich sei der Lohn dem Dienste gleich. Vertraut sei euch des Reiches innerer Boden. Ihr seid der Schätze würdigste Kustoden. Ihr kennt den weiten, wohlverwahrten Hort. Und wenn man gräbt, so sei's auf euer Wort. Vereint euch nun, ihr Meister unseres Schatzes. Erfüllt mit Lust die Würden eures Platzes, womit der Oberen sich die Unterwelt in Einigkeit beglückt zusammenstellt. Soll zwischen uns kein fernster Zwist sich regen. Ich liebe mir den Zauberer zum Kollegen. Beschenk ich nun bei Hofe Mann für Mann. Gestehe mir, wozu er's brauchen kann. Ich lebe Lustigheit der guter Dinge. Ich schaffe gleich dem Liebchen Kette und Ringe. Von nun an trink ich doppelt bessere Flasche. Die Würfel jucken mich schon in der Tasche. Mein Schloss und Feld, ich mach es schuldenfrei. Es ist ein Schatz, den lege ich Schätzen bei. Ich hoffte Lust und Mut zu neuen Taten. Doch wer euch kennt, der wird euch leicht erraten. Ich merke es wohl bei aller Schätze, Flohr. Wie ihr gewesen bleibt ihr nach wie vor. Ihr spendet Gnaden, gönnt auch mir davon. Und lebst du wieder, du verdrinkst sie schon. Die Zauberblätter? Ich versteh's nicht recht. Das glaub ich wohl. Denn du gebrauchst sie schlecht. Ach, da fallen andere. Weiß nicht, was ich tu. Nimm sie nur hin, sie fielen dir ja zu. Fünftausend Kronen wären mir zu handeln. Zweibeiniger Schlauch, bist wieder auferstanden? Geschieht mir oft doch nicht so gut als jetzt. Du freust dich so, dass dich sie in Schweiß versetzt. Da, seht nur her. Ist das wohl Geldes wert? Du hast dafür, was Schlund und Bauch begehrt. Und kaufen kann ich Acker, Haus und Vieh? Versteht's nicht. Biete nur, das fehlt ihr nie. Und Schloss mit Wald und Jagd und Fischbach? Trau, und ich möchte dich gestrengen, Herrn, wohlschau'n. Heute Abend wiege ich mich in Grundbesitz. Wer zweifelt noch an unseres Narren? Witz! Witz! Was ziehst du mich in diese düsteren Gänge? Ist nicht da drinnen Lust genug im dichten, bunten Hofgedränge? Gelegenheit zu Spaß und Trug? Sag mir das nicht. Du hast in alten Tagen längst an den Sohlen abgetragen. Doch jetzt, von hin und wieder gehen, ist nur um mir nicht Wort zu stehen. Ich aber bin gequält zu tun. Der Marschall und der Kämmerer treibt mich nun, der Kaiser will, es muss so gleich geschehen, will Helina und Paris vor sich sehen. Das Musterbild der Männer oder Frauen in deutlichen Gestalten will er schauen. Geschwindenswerk, ich darf mein Wort nicht brechen. Unsinnig war's, leichtsinnig zu versprechen. Du hast, Geselle, nicht bedacht, wohin uns deine Künste führen. Erst haben wir ihn reich gemacht, nun sollen wir ihn amüsieren. Du wähnst es, füge sich so gleich. Hier stehen wir vor steileren Stufen, greifst in ein fremdestes Bereich, machst frevelhaft am Ende neue Schulden, denkst Helina, so leicht hervorzurufen wie das Papiergespenst der Gulden, mit Hexenfexen, mit Gespenstgespinsten, kielkröpfigen Zwergen stehe ich gleich zu Diensten. Doch Teufelsliebchen, wenn auch nicht zu schelten, sie können nicht für Heroinen gelten. Wo haben wir den alten Leierton bei dir gerät? Man steht's ins Ungewisse. Der Vater bist du aller Hindernisse. Für jedes Mittel willst du neuen Lohn. Mit wenig Murmeln weiß ich es getan. Wie man sich umschaut, bringst du sie zur Stelle. Das Heidenvolk geht mich nichts an. Es haust in seiner eigenen Hölle. Doch gibt's ein Mittel? Sprech! Und ohne Säumnis, ungern, entdecke ich höheres Geheimnis. Göttinnen thronen her in Einsamkeit. Um sie kein Ort, noch weniger eine Zeit. Von ihnen sprechen ist Verlegenheit. Die Mütter sind es. Mütter? Schaut an's dich! Mütter! Klingt so wunderlich. Das ist es auch. Göttinnen, ungekannt euch, Sterblichen, von uns nicht gern genannt. Nach ihrer Wohnung magst ins Tiefste schürfen. Du selbst bist schuld, dass ihrer wir bedürfen. Wohin der Weg? Kein Weg. Ein Weg ins Unbetretene, nicht zu Betretende. Ein Weg ans Unerbetene, nicht zu Erbittende. Bist du bereit? Nicht Schlösser sind, nicht Riegel wegzuschieben. Von Einsamkeiten wirst du umhergetrieben. Hast du Begriff von Öde und Einsamkeit? Du spartest, dächt ich, solche Sprüche. Hier, mit ganz nach der Hexenküche, nach einer längst vergangenen Zeit, musste ich nicht mit der Welt verkehren, das Lehre lernen, Lehres lehren. Sprach ich vernünftig, wie ich's angeschaut erklang der Widerspruch. Gedoppelt laut, muss ich sogar vor widerwärtigen Streichen zur Einsamkeit, zu Wildernis entweichen und um nicht ganz versäumt allein zu leben, mich doch zuletzt dem Teufel übergeben. Und hättest du den Ozean durchschwommen, das Grenzenlose dort geschaut, so säst du dort doch Welle auf Welle kommen, selbst wenn es dir vom Untergange graut. Du säst doch etwas. Säst wohl in der Grüne gestillter Meere streichende Delfine. Säst Wolken ziehen, Sonne, Mond und Sterne. Nichts wirst du sehen. In ewig leerer Ferne den Schritt nicht hören, den du tust. Nichts Festes finden, wo du ruhst. Du sprichst als erster aller Mystagogen, die treue Neophytin, je betrogen, nur umgekehrt. Du sendest mich ins Leere, damit ich dort so Kunst und Kraft vermehre. Behandelst mich, dass ich wie jene Katze dir die Kastanien aus den Gluten kratze. Nur immer zu! Wir wollen es ergründen! In deinem Nichts hoffe ich, das All zu finden. Ich rühme dich, ehe du dich von mir trennst und sehe wohl, dass du den Teufel kennst. Hier, diesen Schlüssel, nimm. Das kleine Ding? Erst fass ihn an und schätze ihn nicht gering. Er wächst in meiner Hand. Er leuchtet, blitzt. Merkst du nun bald, was man an ihm besitzt? Der Schlüssel wird die rechte Stelle wittern. Folg ihm hinab, er führt dich zu den Müttern. Den Müttern trifft's mich immer wie ein Schlag. Was ist das Wort, das ich nicht hören mag? Bist du beschränkt? Das neues Wort dich stört? Willst du nur hören, was du schon gehört? Dich störe nichts, wie es auch weiter klinge. Schon längst gewohnt der wunderbarsten Dinge. Doch im Erstarren suche ich nicht mein Heil. Das Schaudern ist der Menschheit bestes Teil. Wie auch die Welt ihm das Gefühl verteure. Ergriffen fühlt er tief das Ungeheure. Versinke denn! Ich könnte auch sagen, steige. Es ist einerlei. Entfliehe dem Entstandenen. In der Gebilde losgebundene Räume ergötze dich am längst nicht mehr vorhandenen. Wie Wolkenzüge schlingt sich das Getreibe. Den Schlüssel schwinge, halte sie vom Leibe. Wohl, fest ihn fassend fühl ich neue Stärke. Die Brust erweitert hin zum großen Werke. Ein glühender Dreifuß. Tut dir endlich kund, du seist im tiefsten, aller tiefsten Grund. Bei seinem Schein wirst du die Mütter sehen. Die einen sitzen, andere stehen und gehen, wie es eben kommt. Gestaltung. Umgestaltung. Des ewigen Sinnes. Ewige Unterhaltung. Umschwebt von Bildern aller Kreatur. Sie sehen dich nicht im Schemen, sehen sie nur. Da fass sein Herz, denn die Gefahr ist groß. Und gehe gerade auf jenen Dreifuß los. Berühr ihn mit dem Schlüssel. So ist recht. Er schließt sich an, er folgt als treuer Knecht. Gelassen steigst du, dich erhebt das Glück. Und ehe sie es merken, bist mit ihm zurück. Und hast du ihn einmal hierher gebracht. So rufst du, Held und Heldin aus der Nacht, der Erste, der sich jener Tat erdreiste. Sie ist getan. Und du hast es geleistet. Dann muss fortan nach magischem Behandeln der Weihrauchsnebel sich in Götter wandeln. Und nun, was jetzt? Dein Wesen strebe nieder. Versinke. Stampfend. Stampfend steigst du wieder. Wenn ihm der Schlüssel nur zum Besten frommt. Neugierig bin ich, ob er wiederkommt. Ihr seid uns noch die Geisterszene schuldig. Macht euch daran. Der Herr wird ungeduldig. Soeben fragt der Gnädigste danach. Ihr zaudert nicht, der Majestät so schmach. Ist mein Kumpan doch deshalb weggegangen. Er weiß schon, wie es anzufangen und laboriert verschlossen, still. Muss ganz besonders sich befleißen. Denn wer den Schatz, das Schöne, heben will, bedarf der höchsten Kunst, Magie der Weisen. Was ihr für Künste braucht, ist einerlei. Der Kaiser will, dass alles fertig sei. Der Kaiser will, dass immer ihrer Temperatur tw 백신 afarig sind. Ich finde es sehr aufhinessten druck. Das ist wichtig, dass alles fertig ist. Ich finde es nicht viel. Ein Wort, mein Herr, ihr seht ein klares Gesicht. Jedoch so ist es im leidigen Sommer nicht, da sprossen hundert bräunlich-rote Flecken, die zum Verdruss die weiße Haut bedecken. Ein Mittel. Schade, so ein leuchtendes Schätzchen, im Mai getupft wie eure Pantherkätzchen, nehmt Froschleich, Krötenzungen korribiert, im vollsten Mondlicht sorglich destilliert und wenn er abnimmt, reinlich aufgestrichen, der Frühling kommt. Die Tupfen sind gewichen. Bitte kommen Sie in den Rittersaar. Sie auch. Die Menge drängt heran, euch zu umschranzen. Ich bitte um ein Mittel. Ein erfrorener Fuß verhindert mich am Wandeln wie am Tanzen. Selbst ungeschickt bewege ich mich zum Gruß. Erlaubt ihr einen Tritt von meinem Fuß? Nun, das geschieht wohl unter Liebesleuten. Mein Fußtritt, Kind, hat Größeres zu bedeuten. Zu Gleichem Gleiches, was auch einer litt. Fuß heilet Fuß, so ist mit allen Gliedern. Herangebt Acht, ihr sollt es nicht erwidern. Weh, weh, das brennt. Das war ein harter Tritt. Wie Pferdehut. Die Heilung nimmt dir mit. Du kannst nun mehr den Tanz nach Lust verüben. Bei Tafel schwelgend, Füßle mit dem Leben. Lass mich hier durch. Lass mich hier durch. So groß sind meine Schmerzen. Sie wühlen siegend mir im tiefsten Herzen. Bis gestern sucht er heil in meinen Blicken. Er schwatzt mit ihr und wendet mir den Rücken. Bedenklich ist es aber, höre mich. An ihn heran musst du dich leise drücken. Nimm diese Kohle. Streich ihm einen Strich auf Ärmel, Mantel, Schulter, wie sich's macht. Er fühlt im Herzen holden, reustig. Die Kohle doch musst du so gleich verschlingen. Nicht Wein, nicht Wasser an die Lippen bringen. Er seufzt, wo deine Türen noch heute kamen. Ist doch kein Gift. Respekt, wo sie's gebührt. Weit, bis sie nach solcher Kohle laufen. Sie kommt von einem Scheiterhaufen, den wir sonst emsiger angeschwühen. Ich bin verliebt. Man hält mich nicht für voll. Ich weiß nicht mehr, wohin ich hören soll. Müsst euer Glück nicht auf die Jüngste setzen. Die Angejahrten wissen euch zu schätzen. Schon wieder neue. Welch ein harter Strauß. Ich helfe mir zuletzt mit Wahrheit aus. Der Schlechteste behelft. Die Not ist groß. Oh, Mütter, Mütter, lasst nur fausten los. Bitte, kommen Sie in den Ritter-Saal. Ja, klar. Die Lichter brennen trübe schon im Saal. Der ganze Hof bewegt sich auf einmal. Anständig sehe ich sie in Folge ziehen durch lange Gänge, ferne Galerien. Nun, sie versammeln sich im weiten Raum des alten Ritter-Saals. Er fasst sie kaum. Auf breite Wände Teppiche spendiert, mit Rüstungen, Ecken und Nischen ausgeziert. Hier bräuchte es dächtig keine Zauberworte. Die Geister finden sich von selbst zum Orte. Die Geister finden sich von selbst. Mein altes Geschäft, das Schauspiel anzukünden, verkümmert mir der Geister heimliches Walten. Vergebens wagt man aus verständigen Gründen, sich zu erklären, das Verworrene schalten. Die Sessel sind, die Stühle schon zur Hand. Den Kaiser setzt man gerade vor die Wand. Auf den Tapeten mag er da die Schlachten der großen Zeit bequemlichstens betrachten. Hier sitzt nun alles. Herr und Hof im Runde. Die Bänke drängen sich im Hintergrunde. Auch Liebchen hat in düsteren Geisterstunden zur Seite Liebchens lieblich Raum gefunden. Und so, da alle schicklich Platz genommen, sind wir bereit. Die Geister mögen kommen! Beginne gleich das Drama, seinen Lauf, der Herr befiehlt's. Ihr Wände! Tut euch auf! Nichts hindert mehr. Hier ist Magie zur Hand. Die Teppiche schwinden, wie gerollt vom Brand. Die Mauer spaltet sich. Sie kehrt sich um. Ein tiefes Theater scheint sich aufzustellen. Geheimnisvoll ein Schein uns zu erhellen. Und ich besteige das Proszenium! Von hier aus hoff ich allgemeine Gunst. Einbläsereien sind des Teufels Redekunst. Du kennst den Pakt, in dem die Sterne gehen und wirst mein Flüstern meisterlich verstehen. Durch Wunderkraft. Durch Wunderkraft. Er scheint all hier zur Schau massiv genug. Ein alter Tempelbart. Dem Atlas gleich, der einst den Himmel trug, stehen reihenweißer Säulen. Weil hier genug sie mögen wohl der Felsenlast genügen. Da zwei hier schon ein großes Gebäude trügen. Das wär Antik. Ich wüsste es nicht zu preisen. Es sollte plump und überlästig heißen. Roh nennt man edel, unbehilflich groß. Schmal Pfeiler lieb ich. Strebend, grenzenlos, spitzbögiger Zenit erhebt den Geist. Solch ein Gebäu erbaut uns allermals. Empfangt mit Ehrfurcht. Stern gegönnte Stunden. Durch magisches. Durch magisches Wort. Sei die Vernunft gebunden dagegen weit heran. Bewege frei sich herrliche, verwegene Fantasie. Mit Augen schaut nun, was ihr kühn begehrt. Unmöglich ist es. Unmöglich ist es. Darum eben glaubenswert. Im Priesterklapp begrenzt ein Wundermann. Der nun vollbringt. Nun vollbringt. Dass er getrost begann. Ein Dreifuß steigt mit ihm aus hohler Gruft schon an. Ich aus der Schale Weihrauchduft. Er rüstet sich, das hohe Werk zu segnen. Es kann fortan. Es kann fortan. Nur Glückliches begegnen. In eurem Namen, Mütter. Ihr thront im Grenzenlosen. Ewig einsam wohnt und doch gesellig. Euer Hauptumschweben des Lebens. Bilder, regsam, ohne Leben. Was einmal war in allem Glanz und Schein. Es regt sich dort, denn es will ewig sein. Und hier verteilt es allgewaltige Mächte. Zum Zelt des Tages, zum Gewölb der Nächte. Die einen fasst des Lebens Holderlauf. Die anderen sucht der kühne Magier auf. In reicher Spende lässt er voll vertrauen. Was jeder wünscht, das Wunderwürdige schaut. Der glühende Schlüssel rührt die Schale kaum. Ein dunstiger Nebel deckt sogleich den Raum. Er schleicht sich ein. Er wogt nach Wolkenart. Gedehnt, geballt, verschränkt, geteilt, gepaart. Und nun erkennt ein Geistermeister. Geistermeisterstück. So wie sie wandeln, machen sie Musik. Aus luftigen Tönen quillt ein. Weiß nicht wie. Weiß nicht wie. Indem sie ziehen, wird alles Melodie. Der Säulen schafft. Auch die Triglyphe klingt. Ich glaube gar. Ich glaube gar, der ganze Tempel singt. Das Dunstige senkt sich. Das Dunstige senkt sich. Aus dem leichten Flor ein schöner Jüngling. Tritt im Takt hervor. Hier schweigt mein Amt. Ich brauche ihn nicht zu nennen. Wer sollte nicht den Holden Paris kennen? Oh, welchen Glanz aufblühender Jugendkram. Wie eine Pfirsche frisch und voller Saft. Die fein gezogenen, süß geschwollenen Lippen. Du möchtest wohl an solchen Becher nippen. Er ist gar hübsch, wenn auch nicht eben fein. Ein bisschen könnte er doch gewannter sein. Den Schäferknecht glaub ich all hier zu spüren. Vom Prinzen nichts und nichts von Hofmanieren. E nun, halbnackt ist wohl der Junge schön. Doch müsste man erst im Harnisch sehen. Er setzt sich nieder, weichlich, angenehm. Auf seinem Schoße wäre ich wohl bequem. Er lehnt den Arm so zierlich übers Haupt. Die Pflegelei, ich finde es unerlaubt. Ihr Herren wisst an allem was zu mäkeln. Im Kaisers Gegenwart sich hinzuregeln. Er stellt's nur vor, er glaubt sich ganz allein. Das Schauspiel selbst, hier sollt es höflich sein. Sanft hat der Schlaf den Holden übernommen. Er schnarcht nun gleich. Natürlich ist's vollkommen. Zum Weihrauchsdampf was duftet. So gemischt, dass mir das Herz zum wenigsten erfrischt. Für wahr, es dringt ein Hauch tief ins Gemüte. Er kommt von ihm. Es ist es Wachstumsblüte, im Jüngling als Ambrosia bereitet und atmosphärisch ringsumher verbreitet. Das wär' sie denn, vor dieser hätt' ich Ruh. Hübsch ist sie wohl, doch sagt sie mir nicht zu. Für mich ist diesmal weiter nichts zu tun. Als Ehrenmann gestehe, bekenn' ich es nun. Die Schöne kommt, und hätt' ich Feuerzungen. Von Schönheit ward von jeher viel gesungen. Wem sie erscheint, wird aus sich selbst entrückt. Wem sie gehörte, war zu hoch beglückt. Hab' ich noch Augen. Zeigt sich tief im Sinn der Schönheit Quelle. Reichlichstens ergossen. Mein Schreckensgang bringt seligsten Gewinn. Wie war die Welt mir nichtig, unerschlossen. Was ist sie nun seit meiner Priesterschaft? Erst wünschenswert, gegründet, dauerhaft. Verschwinde mir des Lebens Atemkraft, wenn ich mich je von dir zurückgewöhne. Die Wohlgestalt, die mich voreinst entzückte, in Zauberspiegelung beglückte, ist nur ein Schaumbild solcher Schöne. Du bist es! Der ich die Regung aller Kraft, den Inbegriff der Leidenschaft, Gier, Neigung, Liebe, Wahnsinn, Zolle! So fasst euch doch um Faltnicht aus der Rolle. Groß wohlgestaltet, nur der Kopf zu klein. Seht nur den Fuß, wie könnt der Plumper sein? Fürstinnen hab' ich dieser Art gesehen, nicht durchziehst vom Kopf zum Fuß, äh, schön. Sie nähert sich dem Schläfer, listig, mild. Wie hässlich, neben Jugend reinem Bild. Von ihrer Schönheit ist er angestrahlt. Edymion und Luna, wie gemalt. Ganz recht. Die Göttin scheint herabzusinken. Sie neigt sich über seinen Hauch zu trinken. Beneiz wird ein Kuss. Das Maß ist voll. Vor allen Leuten, das ist doch zu toll. Furchtbare Gunst, dem Knabe. Ruhig, still. Lass das Gespenst doch machen, was es will. Sie schleicht sich weg, leichtfüßig. Er erwacht. Sie sieht sich um. Das hab ich wohl gedacht. Er staunt. Ein Wunder ist's, was ihm geschieht. Ihr ist kein Wunder, was sie vor sich sieht. Mit Anstand kehrt sie sich zu ihm herum. Ich merke schon, sie nimmt ihn in die Leere. In solchem Fall sind alle Männer dumm. Er glaubt wohl auch, dass er der Erste wäre. Lasst mir sie gelten. Majestätisch fein. Die Buhlerin, das nenn ich doch gemein. Ich möchte wohl an seiner Stelle sein. Aber wer würde nicht in solchem Netz gefangen? Das Kleinod ist durch manche Hand gegangen. Auch die Vergoldung ziemlich abgebraucht. Vom zehnten Jahr an hat sie nichts getaugt. Gelegentlich nimmt jeder sich das Beste. Ich hielte mich an diese schönen Reste. Ich sehe sie deutlich, doch da stehe ich frei. Zu zweifeln ist, ob sie die Rechte sei. Die Gegenwart verführt ins Übertriebene. Ich halte mich vor allem ans Geschriebenen. Da lese ich denn, sie habe wirklich allen Graubärten Trojas sonderlich gefallen. Und die mich denkt, vollkommen passt das hier. Ich bin nicht jung und doch gefällt sie mir. Nicht Knabe mehr, ein kühner Heldenmann. Umfasst er sie, die kaum sich wehren kann. Gestärkten Arms hebt er sie hoch im Hoor. Entführt er sie vulgar. Verweckt in der Tour. Du wachst. Du hörst dich. Halt. Das ist zu viel. Machst du doch selbst das Fratzen. Geisterspiel. Nur noch ein Wort. Nach allem, was geschah, nenn ich das Stück. Raub der Helena. Was Raub bin ich für nichts an dieser Stelle, ist dieser Schlüssel nicht in meiner Hand. Er führte mich durch Graus und Wog und Welle der Einsamkeiten her zum festen Strand. Hier fass ich Fuß, hier sind es Wirklichkeiten. Von hier aus darf der Geist mit Geistern streiten. Das Doppelreicht, das Große sich bereiten. Sofern sie war, wie kann sie näher sein? Ich rechte sie und sie ist doppelt mein Gewag. Ihr Mütter, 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 Mütke waren. Wer sie erkannte, darf sie nicht entbehren. Was tust du, Fauste, Fauste? Mit Gewalt fasst er sie an. Schon trüft sich die Gestalt. Den Schlüssel kehrte nach dem Jüngling zu. Berührt ihn. Wer uns wäre nun im Nu. Der Schlüssel kehrte nach dem Jüngling. Da habt ihr's nun mit Narren sich beladen. Das kommt zuletzt dem Teufel selbst zu Schaden. Danke. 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 Vielen Dank. Danke. Danke. kung XIX täglich. Vielen Dank. Applaus Es ist vorbei! Vorbei? Ein dummes Wort. Hier liegt, unseliger, verführ zu schwer gelöstem Liebesbande. Wen Helena paralysiert, der kommt so leicht nicht zu Verstande. Blicke ich hinauf, hierher, hinüber, all, unverändert ist es, unversehrt. Die bunten Scheiben sind so, düngt mich drüber. Die Spinnenweben haben sich vermehrt. Die Tinte stark vergilbt ist das Papier, doch alles ist am Platz geblieben. Sogar die Feder liegt noch hier, mit welcher Faust dem Teufel sich verschrieben. Ja, tiefer in dem Rohre stockt ein Tröpflein Blut, wie ich's ihm abgelockt. Zu einem solchen einzigen Stück wünscht ich dem größten Sammler Glück. Auch hängt der alte Pelz am alten Haken. Erinnert mich an jene Schnacken, wie ich den Knaben einst belehrt, Woran er doch vielleicht als Jüngling zehrt. Es kommt mir wahrlich, das Gelüsten, rauchwarme Hülle. Dir vereint mich, als Dozent noch einmal zu erbrüsten, Wie man so völlig recht zu haben meint. Gelehrte Wissens zu erlangen dem Teufel, ist es längst vergangen. Wir kommen, wir kommen, du alter Patron. Wir schweben und summen und kennen dich schon. Nur einzeln hast du uns gepflanzt. Zu Tausenden kommen wir, Vater, getanzt. Der Schalk in dem Busen verbirgt sich so sehr. Vom Pelze die Läuschen enthüllen sich eher. Überraschend mich die junge Schöpfung freut. Man sähe nur, man erntet mit der Zeit. Ich schüttle noch einmal den alten Flaus. Noch eines flattert hier und dort hinaus. Hinauf, umher in hunderttausend Ecken. Eilt euch, ihr Liebchen, zu verstecken. Dort, wo die alten Schachteln stehen, Hier im bebräunten Pergamin, In staubigen Scherben alter Töpfe, Dem Hohlaug, jener Totenköpfe. In solchem Wust und Moderleben Muss es für ewig Grillen geben. Komm, decke mir die Schultern noch einmal. Heute bin ich wieder Prinzipal. Doch hilft es nichts, mich so zu nennen. Wo sind die Leute, die mich anerkennen? Welch ein Tömen, welch ein Schauer. Treppe schwankt, es bebt die Mauer. Durch der Fensterbuntes Zittern Sehe ich Wetterleuchtendes Wittern. Springt das Estrich und von oben rieselt Kalk und Schutt. Verschoben und die Türe fest verriegelt, Ist durch Wunderkraft entziegelt. Oh, doch, wie fürchterlich. Ein Riese steht in Faustens, altem Fliese, Seinem Blicken, seinem Winken. Möchte ich in die Knie sinken? Soll ich fliehen? Soll ich stehen? Ach, wie wird es mir ergehen? Heran, mein Freund. Ihr heißtet Nicodemus. Hochwürdgeherr, so ist mein Name. O Remus. Das lassen wir. Wie froh, dass ihr mich kennt. Ich weiß es wohl. Bejaht und noch Student. Bemoster Herr. Auch ein gelehrter Mann studiert sofort, Weil er nicht anders kann. So baut man sich ein mäßiges Kartenhaus. Der größte Geist baut's doch nicht völlig aus. Doch euer Meister, das ist ein Beschlagener. Wer kennt ihn nicht, den edlen Doktor Wagner? Den ersten, jetzt, in der gelehrten Welt. Er ist allein, der sie zusammenhält, Der Weisheit täglicher Vermehrer. Allwissbegierige Horcher, Hörer, Versammeln sich um ihn zuhauf. Er leuchtet einzig vom Katheter. Die Schlüssel übt er wie Sankt Peter. Das untere, so das obere, schließt er auf. Wie er vor allen glüht und funkelt. Kein Ruf, kein Ruhm hält weiter stand. Selbst Faustusname wird verdunkelt. Er ist es, der allein auf Hand. Der Zeit, Hochwürdgeherr, wenn ich euch sage, Wenn ich zu widersprechen wage, Von alledem ist nicht die Frage. Bescheidenheit ist sein beschieden Teil Ins unbegreifliche Verschwinden des Hohen Manns Weiß er sich nicht zu finden, Von dessen Wiederkunft erfleht er Trost und Heil. Das Zimmer, wie zu Doktor Faustus Tagen, Noch unberührt, seitdem er fern erwartet, Seinen alten Herrn, kaum wach ich's, Mich herein zu wagen. Was muss die Sternenstunde sein? Gemäuer scheint mir zu erbangen, Türpfosten bebten, Riegel sprangen, Sonst kamt ihr selber nicht herein. Wo hat der Mann sich hingetan? Führt mich zu ihm? Bringt ihn heran? Ach, so ein Verbot ist gar zu scharf. Ich weiß nicht, ob ich's wagen darf. Monatelang des großen Werkes willen Lebt er im allerstillsten Stillen. Der zarteste gelehrter Männer, Er sieht aus wie ein Kohlenbrenner, Geschwärzt vom Ohre bis zur Nasen, Die Augen rot vom Feuer blasen, So licht's er jedem Augenblick. Geklirr der Zange gibt Musik. Sollte er den Zutritt mir verneinen? Ich bin der Mann, Das Glück ihm zu beschleunen. Kaum hab ich Posto hier gefasst, Regt sich dort hinten, Mir bekannt, ein Gast. Doch diesmal ist er von den Neuesten. Er wird sich grenzenlos erdreißen. Hier und Tore find ich offen. Nun, Da lässt sich endlich hoffen, Dass nicht wie bisher im Moder Der Lebendige wie ein Toter Sich verkümmere, Sich verderbe Und am Leben selber sterbe. Ha, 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 Diese Mauern, diese Wände neigen, Senken sich zum Ende. Und wenn wir nicht bald entweichen, Wird uns Fall und Sturz erreichen. Ich bin verwegen wie nicht einer, Aber weiter bringt mich keiner. Doch was soll ich heut erfahren? War das nicht hier? Vor so viel Jahren, Wo ich ängstlich und beklommen war, Als guter Fuchs gekommen, Wo ich diesen Bärtigen traute, Mich an ihrem Schnack erbaute, Aus den alten Bücherkrusten Logen sie mir, Was sie wussten, Was sie wussten, Selbst nicht glaubten, Sich und mir das Leben raubten. Sie, Dort hinten in der Zelle Sitzt noch einer. Dunkel, helle, Nahend seh ich's mit Erstaunen, Sitzt er noch im Pelz, Dem braunen. Wahrlich, Wie ich ihn verließ, Noch gehüllt im rauen Vlies. Damals schien er zwar gewandt, Als ich ihn noch nicht verstand, Heute wird es nicht verfangen, Frisch an ihn herangegangen. Wenn, alter Herr, Nicht Lethes trübe Fluten Das schief gesenkte, Kahle Haupt durchschwommen, Seht anerkennend hier, Den Schüler kommen, Entwachsen akademischen Ruten. Ich find euch noch, Wie ich euch sah, Ein anderer bin ich, Ich wieder da. Mich freut, Dass ich euch hergeläutet, Ich schätzt euch damals nicht gering, Die Raupe schon, Die Rüssalide, Deutet den künftigen, Bunten Schmetterling, Am Lockenkopf und Spitzenkragen Empfandet ihr ein kindliches Behagen, Ihr trugt wohl niemals einen Zopf, Heut schau ich euch im Schwedenkopf, Ganz resolut und wacker seht ihr aus, Kommt nur nicht absolut nach Haus. Mein alter Herr, Wir sind am alten Orte, Bedenkt jedoch erneuter Zeitenlauf Und sparet doppelsinnige Worte, Wir passen nun ganz anders auf, Ihr hänseltet den guten, Treuen Jungen, Das ist euch ohne Kunst gelungen, Was heutzutage niemand wagt. Wenn man der Jugend reine Wahrheit sagt, Die gelben Schnäbeln keineswegs behagten, Sie aber hinterdrehen, Nach Jahren das alles derb An eigener Haut erfahren, Dann dünkeln sie es käme aus eigenem Schopf, Da heißt es dann, Der Meister war ein Tropf, Ein Schelm vielleicht, Denn welcher Lehrer Spricht die Wahrheit uns direkt ins Angesicht, Ein jeder weiß zu mehren, Wie zum Mindern, bald Ernst, Bald heiter klug, Zu frommen Kindern. Zum Lernen gibt es freilich eine Zeit, Zum Lehren seid ihr, Merk ich selbst bereit, Seit manchen Monden, Einigen Sonnen, Erfahrungsfülle habt ihr wohl gewonnen. Erfahrungswesen, Schaum und Dust Und mit dem Geist Nicht ebenbürtig, Gesteht, was man von je gewusst, Es ist durchaus nicht wissenswürdig. Mich deucht es lämst, Ich war ein Tor, Nun komme ich mir recht schal und albern vor. Das freut mich sehr, Da habe ich doch verstanden, Der erste Kreis, den ich vernünftig fand. Ich suchte nach verborgenen, goldenem Schatze Und schauerliche Kohlen trug ich fort. Gesteht nur, Euer Schädel, eure Glatze Ist nicht mehr wert, Als jene Hohlen dort. Du weißt wohl nicht, Mein Freund, Wie grob du bist. Im Deutschen lügt man, Wenn man höflich ist. Hier oben wird mir Licht und Luft benommen, Ich finde wohl bei euch ein Unterkommen. Anmaßlich finde ich, Dass zur schlechtesten Frist Man etwas sein will, Wo man nichts mehr isst. Das Menschenleben lebt im Blut, Und wo bewegt das Blut sich wie im Jüngling so? Das ist lebendiges Blut in frischer Kraft, Das neues Leben sich aus Leben schafft. Da regt sich alles, Da wird was getan, Das Schwache fällt, Das Tüchtige tritt heran, Indessen wir die halbe Welt gewonnen. Was habt ihr denn getan? Genickt, Gesonnen, Geträumt, Erwogen, Plan und immer Plan. Gewiss, Das Alter ist ein kaltes Fieber, Im Frost von grillenhafter Not, Hat einer 30 Jahre vorüber, So ist er schon so gut wie tot, Am besten wär's euch Zeit, Dich totzuschlagen. Der Teufel hat hier weiter nichts zu sagen. Wenn ich nicht will, So darf kein Teufel sein, Der Teufel stellt ja nächstens doch ein Bein. Dies ist der Jugend edelster Beruf, Die Welt, Sie war nicht, Ehe ich sie erschuf. Die Sonne führt ich aus dem Meer herauf, Mit mir begann der Mond des Wechsels Lauf, Da schmückte sich der Tag, Auf meinen Wegen die Erde grünte, Blühte mir entgegen auf meinen Wink, In jener ersten Nacht Entfaltete sich aller Sterne Pracht. Wer außer mir Entband euch aller Schranken Filisterhaft allen klemmender Gedanken, Ich aber frei, Wie mir's im Geiste spricht, Verfolge froh mein innerliches Licht, Und wandle rasch In eigenstem Entzücken Das Helle vor mir, Finsternis im Rücken. Original, Fahr hin, In deiner Pracht, Wie würde dich die Einsicht kränken, Wer kann was Dummes, Wer was Kluges denken, Das nicht die Vorwelt schon gedacht. Doch sind wir auch mit diesem nicht gefährdet, In wenig Jahren Wird es anders sein. Wenn sich der Most Auch ganz absurd gebärdet, Es gibt zuletzt doch noch'n Woi. Ihr Jungen bleibt bei meinen Worte kalt, Euch guten Kindern Lass ich's gehen, Bedenkt, Der Teufel, Der ist alt, So werdet alt, Ihn zu verstehen. DIN Die Glocke tönt, die fürchterliche Durchschauert, die berufsten Mauern. Nicht länger kann das Ungewisse der ernstesten Erwartung dauern. Schon hellen sich die Finsternisse, schon in der innersten Fülle glüht es, wie lebendige Kohle. Tja, wie der herrlichste Karfunkel, verstrahlend blickt sie durch das Dunkel. Ein helles, weißes Licht erscheint, oh, dass ich's diesmal nicht verliere. Ach Gott! Das Hasselt an der Türe. Willkommen! Es ist gut gemeint. Kommen! Zu dem Stern der Stunde. Das haltet Wort und Atem fest im Munde. Ein herrliches Werk ist gleich zustand gebracht. Was gibt es denn? Es wird ein Mensch gemacht. Ein Mensch? Und welch verliebtes Paar habt ihr ins Rauchloch eingeschlossen? Behütet Gott! Wie es sonst das Zeugen Mode war, erklären wir für Eitelpossen. Der zarte Punkt, aus dem das Leben sprang, die holde Kraft, die aus dem Innern drang und nahm und gab, bestimmt sich selbst zu zeichnen, erst nächstes, dann sich Fremdes anzueignen. Die ist von ihrer Würde nun entsetzt. Wenn sich das Tier noch weiter dran ergötzt, so muss der Mensch mit seinen großen Gaben doch künftig höheren, höheren Ursprung haben. Es leuchtet! Seht, nun lässt sich wirklich hoffen, dass wenn wir aus vielen hundert Stoffen durch Mischung, denn auf Mischung kommt es an, den Menschenstoff gemächlich komponieren, in einen Kolben verlotieren und ihn gehörig korribieren, so ist das Werk im Stillen abgetan. Es wird die Masse richtig klarer. Die Überzeugung wahrer, wahrer, was man an der Natur geheimnisvolles priest, das warten wir verständlich zu probieren. Und was sie sonst organisieren ließ, das lassen wir kristallisieren. Wer lange lebt, hat viel erfahren. Nichts Neues kann für ihn auf dieser Welt geschehen. Ich habe schon in meinen Wanderjahren kristallisiertes Menschenvolk gesehen. Es steigt! Es blitzt! Es häuft sich an! Im Augenblick ist es getan! Ein großer Vorsatz scheint im Anfang toll, doch wollen wir das zufalls künftig lachen. Und so ein Hirn, das täflich denken soll, wird künftig auch ein Denker machen. Das Glas erklingt von lieblicher Gewalt. Es trübt. Es klärt sich also, muss es werden. Ich sehe in zierlicher Gestalt ein artiges Männlein sich gebärden. Was wollen wir? Was will die Welt nun her? Denn das Geheimnis liegt am Tage. Ich habe diesem Laute nur Gehör. Es wird zur Stimme. Es wird zur Sprache. Nun, Vitterchen, wie steht's? Es war kein Scherz. Komm, drücke mich recht zärtlich an dein Herz. Doch nicht zu fest, damit das Glas nicht springe. Das ist die Eigenschaft der Dinge. Natürlichem genügt das Weltall kaum. Was künstlich ist, verlangt geschlossenen Raum. Du aber. Schall, Herr Vetter, bist du hier im rechten Augenblick? Ich danke dir. Ein gutes Geschick für dich zu uns herein. Dieweil ich bin, muss ich auch tätig sein. Ich möchte mich so gleich zur Arbeit schützen. Du bist gewandt, die Wege mir zu kürzen. Nur noch ein Wort. Bisher musste ich mich schämen, denn alt und jung bestürmt mich mit Problemen. Zum Beispiel nur, noch niemand konnte es fassen, wie Seele und Leib so schön zusammenpassen, so fest sich halten, als um nie zu scheiden und doch den Tag sich immer vor Ort verleiden. So, dann... Halt ein! Ich wollte lieber fragen, warum sich Mann und Frau so schlecht vertragen. Du kommst meinem Freund hierüber nie ins Reine. Hier gibt's zu tun. Das eben will der Kleine. Was gibt's zu tun? Hier! Zeige deine Gabe! Für wahr. Du bist ein allerliebster Knabe. Bedeutend, schön umgeben, klares Gewässer im dichten Heim. Eine, Frauen, die sich entkleiden, die allerliebsten, das wird immer besser. Doch eine lässt sich glänzend unterscheiden. Aus höchstem Helden, wohl aus Götterstamme. Sie setzt den Fuß in das durchsichtige Hölle. Des edlen Körpers heule Lebensflamme kühlt sich im schmiegsamen Kristall der Welle. Doch welch Getöse, rasch bewegter Flügel, welch Sausen, Plätschern wühlt im glatten Spiegel. Die Mädchen fliehen, verschüchtert. Doch allein die Königin, sie blickt gelassen drein und sieht mit stolzem, weiblichem Vergnügen, der Schwäne fürsten, ihrem Knie sich schmiegen, zudringlich, zahm, erscheint sich zu gewöhnen. Auf einmal aber steigt ein Dus empor und deckt mit dichtgewebtem Flur die lieblichste von allen Szenen. Was du nicht alles zu erzählen hast. So klein du bist, so groß bist du Fantast. Ich sehe nichts. Das glaube ich. Du aus Norden? Im Nebel alter Jung geworden. Im Wust von Rittertum und Pfefferei. Wo wäre da dein Auge frei? Düstern bist du nur zu Hause. Verbräuntes Gestein, bemodert, widrig, spitzböig, schnakelhaftest, niedrig. Erwacht uns dieser, gibt es neue Not. Er bleibt gleich auf der Stelle tot. Waldquellen, Schwäne, nackte Schönen. Das war sein ahnungsvoller Traum. Wie wollte sich hierher gewöhnen? Ich der bequemste, tolt es kaum. Nun fahrt mit ihm. Der Ausweg soll mich freuen. Befiehl den Krieger in die Schlacht. Das Mädchen führe du zum Rhein, so ist gleich alles abgemacht. Jetzt eben, wie schnell bedacht, ist klassische Walpurgisnacht. Das Beste, was begegnen könnte, bringt ihn zu seinem Elemente. Dergleichen habe ich nie vernommen. Wie wollte es auch zu euren Ohren kommen. Romantische Gespenster kennt ihr nur allein. Ein echtes Gespenst, auch klasse Schatz zu sein. Wohin denn aber soll die Fahrt sich regen? Ach, mich wie dann schon, antikische Kollegen. Nordwestlich, Satan, ist ein Lustrevier. Südöstlich diesmal aber segeln wir. An großer Fläche fließt Penäos, frei, umbuscht, umbaumt, in still und feuchten Buchten. Die Ebene dehnt sich zu der Berge Schluchten und oben liegt Phasalos, alt und neu. Oh weh, hinweg und lass mir jene Streite von Tyrannei und Sklaverei beiseite mich langweilt ist. Denn kaum ist's abgetan, nur fangen sie von vorne wieder an. Und keiner merkt, er ist doch nur geneckt vom Asmodeus, der dahinter steckt. Sie streiten sich so heiß zum Freiheitsrechte. Genau besehen sind's Knechte gegen Knechte. Den Menschen lass, ihr widerspenstiges Wesen. Ein jeder muss sich wehren, wie er kann, vom Knaben auf. So wird zuletzt ein Mann. Hier fragt sich's nur, wie dieser kann genesen. Hast du ein Mittel, so abrupt es hier, vermagst du's nicht, so überlass es mir. Manch Brockenstückchen wäre durchzuproben. Doch Heidenriegel find ich vorgeschoben. Das Griechenvolk, es taugte nie recht viel. Doch blendet's euch mit freiem Sinnenspiel, verlocktes Menschenbrust zu heiteren Sünden. Wie unseren wird man immer düster finden. Und nun, was soll's? Du bist ja sonst nicht blöde. Und wenn ich von thesalischen Hexen rede, so denke ich, hab ich was gesagt. Thesalische Hexen? Ja. Wohl, das sind Personen, nach denen hab ich lang gefragt. Mit ihnen Nacht für Nacht zu wohnen, glaube nicht, das ist behagt. Doch zum Besuch, so als Versuch. Den Mantel her und um den Ritter umgeschlagen. Der Lappen wird euch wie bisher den einen mit dem anderen tragen. Ich leuchte vor. Und ich? Ja nun, du bleibst zu Hause. Wichtigstes zu tun. Entfalte du die alten Pergamente, nach Vorschrift sammle Lebenselemente und füge sie mit Vorsicht eins ans andere. Das Was bedenke. Mehr bedenke wie. In dessen ich ein Stückchen Welt durchwandere, entdecke ich wohl das Tüppchen auf das I. Dann ist der große Zweck erreicht. Solch einen Lohn verdient ein solches Streben. Gold, Ehre, Ruhm, gesundes, langes Leben und Wissenschaft und Tugend. Und auch, vielleicht, leb wohl. Leb wohl. Das rückt das Herz mir wieder. Ich fürchte schon. Ich seh dich niemals wieder. Nun, zum Peneus. Frisch hinab. Herr Vetter ist nicht zu verachten. Am Ende hängen wir doch ab von Kreaturen, die wir machten. Zum Schauderfeste dieser Nacht, wie öfter schon, Tret ich einher, errichto ich, die Düstere. Nicht so abscheulich, wie die leidigen Dichter mich im Übermaß verlästern. Endigen sie doch nie in Lob und Tadel. Überbleicht erscheint mir schon Von grauer Zeltenboge weit das Tal dahin. Als Nachgesicht der Sorg- und grauenvollsten Nacht. Wie oft schon wiederholt sich's. Wird sich immerfort ins Ewige wiederholen. Keiner gönnt das Reich dem Andern. Dem gönnt's keiner, der's mit Kraft erwarb und kräftig herrscht. Denn jeder, der sein Inneres selbst nicht zu regieren weiß, Regierte gar zu gern des Nachbars willen, Eigenem stolzen Sinn gemäß. Hier aber ward ein großes Beispiel durchgekämpft, Wie sich Gewalt gewaltigerem entgegenstellt, Der Freiheit holder tausendblumiger Kranz zerreißt, Der starre Lorbeer sich ums Haupt des Herrschers biegt. Hier träumte Magnus früher Größe Blütentag. Dem schwanken Zünglein lauschend wachte Cäsar dort. Das wird sich messen. Weiß die Welt doch, wem's gelang. Wachfeuer glühen, rote Flammen spendende, Der Boden haucht vergossenen Blutes Widerschein Und angelockt von seltenem Wunderglanz der Nacht Versammelt sich hellenischer Sagenlegion. Um alle Feuer schwankt unsicher oder sitzt behaglich, Alter Tage fabelhaft gebildet. Der Mond, zwar unvollkommen, aber leuchtend hell erhebt sich, Milden Glanz verbreitend überall, Der Zeltentrug verschwindet, Feuer brennen blau. Doch über mir, welch unerwarteter Meteor, Es leuchtet und beleuchtet körperlichen Ball, Ich wittre Leben. Tageziemen will mir's nicht, Lebendigem zu nahen, Dem ich schädlich bin. Das bringt mir bösen Ruf und Frommt mir nicht. Schon sinkt es nieder, Weich ich aus mit Wohlbedacht. Schwebe noch einmal die Runde über Flammen und Schaudergrauen, Ist es doch in Tal und Grunde gar gespenstisch anzuschauen. Seh ich, wie durchs alte Fenster, in des Nordens Wust und Graus, Ganz abscheuliche Gespenster, bin ich hier wie dort zu Haus. Sieh, da schreitet eine lange, weiten Schrittes vor uns hin. Ist es doch, als wär ihr Bange, sah uns durch die Lüfte ziehen. Lass sie schreiten, setz sie nieder, deinem Ritter, Und sogleich kehret ihm das Leben wieder, Denn er sucht's im Fabelreich. Wo ist sie? Wüsstens nicht zu sagen, doch hier wahrscheinlich zu erfragen. In Eile magst du, ehe es tagt, von Flamme zu Flamme spürend gehen, Wer zu den Müttern sich gewagt hat, weiter nichts zu überstehen. Auch ich bin hier an meinem Teil. Doch wüsste ich Besseres nicht zu unserem Heil, Als jeder möge durch die Feuer versuchen sich sein eigenes Abenteuer. Dann, um uns wieder zu vereinen, lass deine Leuchte kleiner tönen scheinen. So soll es blitzen, soll es klingen. Nun frisch zum neuen Wunderdingen. Wo ist sie? Frage jetzt nicht weiter nach. Wär's nicht die Scholle, die sie trug, die Welle nicht, die ihr entgegenschlug, So ist sie Luft, die ihre Sprache sprach. Hier, durch ein Wunder, hier in Griechenland. Ich fühlte gleich den Boden, wo ich stand, wie mich den Schläfer frisch, Ein Geist durchglüte, so stehe ich, ein Antäus an Gemüte. Und finde ich hier das Seltsamste, beisammen durchforsche ich ernst, Dies Labyrinth der Flammen. Und wie ich diese Feuerchen durchschweife, so finde ich mich doch ganz und gar entfremdet. Fast alles nackt, nur hier und da behemdet. Die Sphinxel, schamlos, unverschämt, die Greife, wohl was nicht alles, Lockig und beflügelt, von vorn und hinten sich im Auge spiegelt. Zwar sind auch wir von Herzen unanständig, Doch das Antike find ich zu lebendig. Das müsste man mit neuestem Sinn bemeistern Und mannigfaltig modisch überkneistern. Ein widriges Volk, doch darf mich nicht verdrießen, Als neuer Gast anständig sie zu grüßen. Glück zu den schönen Frauen, Den klugen Greisen. Nicht Greisen, Greifen. Niemand hört es gern, wenn man ihn Greis nennt. In jedem Wort klingt der Ursprung nach, wo es sich herbedingt Grau, Grämlich, Grießkram, Gräulich, Gräber, Grimmig, Etymologisch gleicherweise stimmig. Verstimmen uns! Und doch, mich abzuschweifen, gefällt das Greif im Ehrentitel Greifen. Natürlich, die Verwandtschaft ist erprobt. Zwar oft gescholten Meer, jedoch lobt. Man greife nun nach Mädchenkronen Gold. Dem Greifenden ist meist Fortuna holt. Ihr sprecht von Gold? Wir hatten viel gesammelt, In Fels und Höhlen heimlich eingerammelt. Das Harry-Maspen-Volk hat's ausgespürt. Sie lachen noch, wie weit sie's weggeführt. Wir wollen sie schon zum Geständnis bringen. Nur nicht zur freien Jubel nach. Bis morgen ist das alles durchgebracht. Es wird uns diesmal wohl gelingen. Wie leicht und gern ich mich hierher gewöhne. Denn ich verstehe Mann für Mann. Wir hauchen unsere Geistertöne Und ihr verkörpert sie als dann. Jetzt nenne dich. Bis wir dich weiter kennen. Mit vielen Namen glaubt man mich zu nennen. Sind Briten hier? Sie reisen sonst so viel, Schlachtfeldern nachzuspüren. Wasserfällen, gestürzten Mauern, klassisch dumpfen Stellen. Das wäre hier für sie ein würdiges Ziel. Sie zeugten auch im alten Bühnenspiel Sah man mich dort als Old Iniquity. Wie kam man drauf? Ich weiß es selbst nicht wie. Mag sein. Hast du von Sternen einige Kunde? Was sagst du zur gegenwärtigen Stunde? Stern schießt nach Stern. Beschnittener Mond scheint helle. Und mir ist wohl an dieser trauten Stelle. Ich wärme mich an deinem Löwenfälle. Hinauf sie zu versteigen wär zum Schaden. Gib Rätsel auf. Gib allenfalls Scharabi. Sprich nur dich selbst aus. Wird schon Rätsel sein. Versuch einmal dich innigst aufzulösen. Dem frommen Manne nötig wie dem Bösen. Dem ein Plastron asketisch zu rapieren. Kumpan dem Andern tolles zu vollführen. Und beides nur um Zeus zu amüsieren. Den mag ich nicht. Was will uns der? Der Gastige gehöret nicht hierher. Du glaubst vielleicht des Gastes Nägel. Krauen nicht auch so gut wie deine Schafen klauen. Ja. Du magst nur immer bleiben. Wird dich doch selbst aus unserer Mitte treiben. In deinem Lande tust dir was zu Gutes. Doch irre ich nicht. Hier ist dir schlecht zumute. Du bist recht appetitlich oben anzuschauen. Doch unten hin die Bestie macht mir grau. Du Falscher kommst zu deiner bitteren Buße. Denn unsere Tatzen sind gesund. Dir mit verschrumpften Pferdefuße behakt es nicht in unserem Bund. Da sind die Vögel in den Ästen des Pappelstromes hingewiegt. Gewahrt euch nun. Die allerbesten hat solch ein Sing-Sang schon besiegt. Ach, was wollt ihr euch verwöhnen in dem hässlich Wunderbaren? Horcht, wir kommen hier zu Scharen. In wohlgestimmten Tönen. So gezimmelt es Sirene. Hütigt sie herabzusteigen. Sie verbergen in den Zweien ihre garstigen Habichtskrallen. Euch verdammtlich anzufallen, wenn ihr euer Ohr verleiht. Weckt das Hassen. Weckt das Neiden. Sammeln wir die klarsten Freuden unterm Himmel ausgestreut. Auf dem Wasser. Auf der Erde. Sei es die heiterste Gebärde, die man den Willkommenen beugt. Das sind die sauberen Neuigkeiten. Wo aus der Kehle von den Seiten ein Ton sich um den anderen pflicht. Das Trallern ist bei mir verloren. Es krabbelt wohl mir um die Ohren. Allein zum Herzen trinkt es nicht. Sprich nicht vom Herzen. Das ist eitel. Ein lederner, verschrumpfter Beutel. Das passt ihr eher zu Gesicht. Wie wunderbar. Das Anschauen tut mir genüge. Im Widerwärtigen große tüchtige Züge. Ich ahne schon ein günstiges Geschick. Wohin? Wohin? Führt mich dieser ernste Blick? Vor solchen hat einst Oedipus gestanden. Vor solchen krümmte sich Ulyss in hänfernden Banden. Von solchen ward der höchste Schatz gespart, von diesen treu und ohne Fehl bewahrt. Vom frischen Geiste fühl ich mich durchdrungen, gestalten groß, groß die Erinnerungen. Sonst hättest du dergleichen weggeflucht, doch jetzt erscheint es dir zu frommen, denn wo man die Geliebte sucht, sind ungeheuer selbst willkommen. Ihr Frauenbilder müssten ihr Rede stehen, hat eins der euren Hele nah gesehen. Wir reichen nicht hinauf zu ihren Tagen, die letztesten hat Herkules erschlagen. Von Chiron könntest du's erfragen, wer sprengt herum in dieser Geisternacht. Wenn er dir steht, so hast du's weit gebracht. Sollte dir's doch auch nicht fehlen, wie Ulyss bei uns verweilte, Schmähn nicht vorübereilte, wusste vieles zu erzählen, Würden alles dir vertrauen, wolltest du zu unseren Gau und ich ans grüne Meer verfügen. Lass dich, Edler, nicht betrügen, statt dass Ulyss sich binden ließ. Lass unseren guten Rat dich binden. Kannst du den hohen Chiron finden, erfährst du, was ich dir verhieß. Was krächzt vorbei mit Flügelschlag, so schnell, dass man's nicht sehen mag. Und immer eins dem anderen nach, den Jäger würden sie ermüden. Dem Sturm des Winterwinds vergleichbar, als sie des Pfeilen kaum erreichbar. Es sind die raschen Stümpfer lieben und wohl gemeint. Ihr Krächzegruß mit Geierschnabel und Gänsefuß. Sie möchten gern in unseren Kreisen als Stammverwandte sich erweisen. Noch anderes Zeug zischt zwischendrein. Vor diesen sei euch ja nicht bange. Es sind die Köpfe der lärmäischen Schlange. Vom Rumpf getrennt und glauben, was zu sein. Doch sagt, was soll es euch nur werden? Was für unruhige Gebärden. Wo wollt ihr hin? Begebt euch vor. Ich sehe, jener Chorus dort macht euch zum Wendehals. Bezwingt euch nicht. Geht hin. Begrüßt manch reizendes Gesicht. Die Larnien sind's. Lustfeine Dirnen mit Lächelmund und frechen Stirnen. Wie sie dem satte Volk behagen. Ein Boxfuß darf dort alles wagen. Ihr bleibt doch hier, dass ich euch wiederfinde. Ja, mische dich zum luftigen Gesinde. Wir von Ägypten her sind längst gewohnt, dass unser Eins in tausend Jahren thront. Und respektiert nur unsere Lage. So regeln wir die Mond- und Sonnentage. Sitzen vor den Pyramiden zu der Völkerhochgericht. Überschwemmung, Krieg und Frieden. Und verziehen kein Gesicht. Entschuldigung, Krieg und Frieden. Rege dich, du Schilfgeflüster, hauche leise Rohrgeschwister, säuselt leichte Weidensträuche, lispelt Pappelzitterzweige unterbrochenen Träumen zu. Weckt mich doch ein grauslich Wittern, heimlich allbewegend Zittern aus dem Wallestrom und Ruh. Hör ich recht, da muss ich glauben hinter den verschränkten Augen, dieser Zweige, dieser Stauden, Tönt ein menschenähnliches Laufen, teilt die Wälder doch ein schwätzchen Lüft, nein, wie ein Scherzer Götze. Du bist im besten Geschirr, der du liebtest dich nie, du holtest im Kühlen ein müdeter Gide, ihr Nösses, der immer tief meidenden Ruh. Wir säuseln, wir rieseln, wir flüstern dir zu. Ich wache ja, du lass sie walten, die unvergleichlichen Gestalten, die sie dorthin mein Auge schickt. So wunderbar bin ich durchdrungen, sind's Träume, sind's Erinnerungen, schon einmal warst du so beglückt. Gewässer schleichen durch die Frösche der dichten, sanft bewegten Büsche nicht, rauschen sie, sie rieseln kaum. Von allen Seiten hundert Quellen vereinen sich im reinlich hellen zum Bade, flach vertieften Raum. Gesunde junge Frauenglieder, vom feuchten Spiegel doppelt wie der ergötzten Auge zugebracht. Gesellig dann und fröhlich badend, erbreistet, schwimmend, furchtsam, wartend, geschreit zuletzt. Und wasserflach, begnügen sollte ich mich an diesen, mein Auge sollte hier genießen, doch immer weiter strebt mein Sinn. Der Blick dringt scharf nach jener Hülle, das reiche Laub der grünen Fülle, verbirgt die hohe Königin. Wundersam auf Schwäge kommen aus den Buchten hergeschwommen, majestätisch reinbewegt. Wohl schwebend, zart, gesellig, aber stolz und selbstgefällig, wie sich Haupt und Schnabel regt. Einer aber scheint vor allem, brüstend kühn sich zu gefallen, segelnd rasch durch alle fort. Sein Gefieder bläht sich, schwellend. Welle selbst auf Wogenwellen, dringt er zu dem heiligen Ort. Die anderen schwimmen hin und wieder mit ruhig glänzendem Gefieder, bald auch in regenprächtigem Streit, die scheuen Mädchen abzulenken, dass sie an ihren Dienst nicht denken, nur an die eigene Sicherheit. Leget, Schwestern, euer Ohr an des Kufers grüne Stufe. Hör ich recht, so kommt mir's vor, aus der Schall von Pferdeskufer, wüsst ich nur, wer dieser Nacht schnelle Botschaft zugebracht. Ist mir doch, als dröhnte die Erde, schallend unter eiligem Pferde, dorthin mein Blick, ein günstiges Geschick soll es mich schon erreichen. Oh, Wunder ohne Gleichen, ein Reitler kommt herangetrabt. Er scheint von Geist und Mut begabt, von blenden weißem Pferd getragen. Ich irre nicht, ich kenn ihn schon, es ist der viel rar berühmter Sohn. Halt, Siron, halt, ich habe dir zu sagen. Was gibt's? Was ist's? Bezähl mir deinen Schritt. Ich hörste nicht. So bitte, nimm mich mit. Sitz auf, so kann ich nach Belieben fragen, wohin des Weges. Du stehst am Ufer hier, ich bin bereit, dich durch den Fluss zu tragen. Wohin du willst? Auf ewig dank ich's dir. Der große Mann, der edle Pädagog, der sich zum Ruhm, ein Heldenvolk erzog, den schönen Kreis der edlen Argonauten und alle, die des Dichters Welt erbauten. Das lassen wir an seinem Ort. Selbst Hallas kommt als Mentor nicht zu Ehren. Am Ende treiben sie's nach ihrer Weise fort, als wenn sie nicht erzogen wären. Den Arzt, der jede Pflanze nennt, die Wurzeln bis ins Tiefste kennt, dem Kranken heil, dem Wunden, Linderung schafft, umarme ich ihr in Geist und Körperkraft. Da hat neben mir ein Held verletzt. Da wusste ich Hilfe und Rat zu schaffen. Doch ließ ich meine Kunst zuletzt den Wurzel weibern und den Pfaffen. Du bist der wahre große Mann, der Lobeswort nicht hören kann. Er sucht bescheiden auszuweichen und tut, als gäbe es seinesgleichen. Und du scheinst mir geschickt zu heucheln, dem Fürsten wie dem Volk zu schmeicheln. So wirst du mir denn doch gestehen, du hast die Größten deiner Zeit gesehen, dem Edelsten in Taten nachgestrebt, halbgöttlich ernst die Tage durchgeliebt. Doch unter den heroischen Gestalten, wen hast du für den Tüchtigsten gehalten? Im hehren Argonautenkreise war jeder brav. Nach seiner eigenen Weise und nach der Kraft, die ihn beseelte, konnte er genügen, was den anderen fehlte. Die Dioskuren haben stets gesiegt, wo Jugendfülle und Schönheit überwiegt. Entschluss und schnelle Tat zu anderer Heil, den Boreaden war's zum schönen Teil. Nachsinnend, kräftig, klug, im Rat bequem, so herrschte Jason. Frauen angenehm, dann Orpheus. Zart und immer stillbedächtig schlug er die Leier, allen übermächtig. Scharf-sichtig, Nynkois, der bei Tag und Nacht das heilige Schiff durch Klippe und Strand gebracht. Gesellig nur lässt sich Gefahr abhoben, wenn einer wirkt. Die anderen alle loben. Von Herkules willst du nichts erwähnen? Oh, weh. Errege nicht mein Sehnen. Ich hatte Phöbus nie gesehen, noch Ares Hermes, wie sie heißen. Da sah ich mir vor Augen stehen, was alle Menschen göttlich dreißen. So war er ein geborener König. Als Jüngling herrlich sein zu schauen. Dem Elternbruder untertäne ich und auch den allerliebsten Frauen. Den zweiten Zeug nicht, geh er wieder. Nicht führt ihn Hebe-Himmel ein. Vergebens mögen sich die Lieder, vergebens quälen sie den Stein. So sehr auch Bildnah auf ihn pochen, so herrlich kam er nie zur Schau. Vom schönsten Mann hast du gesprochen und sprich auch von der schönsten Frau. Was? Frauenschönheit will nichts heißen. Es gab so oft ein starres Bild. Nur solch ein Wesen kann ich preisen, das froh und lebenslustig quillt. Die Schöne bleibt sich selber selig. Die Anmut macht unwiderstehlich wie Helena, da ich sie trug. Du trugst sie? Ja, auf diesem Rücken. Bin ich nicht schon verwirrt genug? Und solch ein Sitz muss mich beglücken. Sie fasst es um mich in das Haar, wie du es tust. Oh, ganz und gar verliere ich mich. Ich erzähle, wie sie ist mein einziges Begehren. Woher, wohin nach trunkst du sie? Die Frage lässt sich leicht gewähren. Die Dioskuren hatten jener Zeit das Schwesterchen durch Räuberfaust befreit. Doch diese nicht gewohnt besiegt zu sein, ermannten sich und stürmten hinterdrein. Da hielten der Geschwister eiligen Lauf die Sümpfe bei Eloises auf. Die Brüder warteten. Ich patschte, schwamm hinüber. Da sprang sie ab und streichelte die feuchte Mähne und schmeichelte und dankte lieblich klug und selbstbewusst. Wie war sie reizend? Jungen des alten Lauf! Erst zehn Jahre. Ich sehe, die Philologen, sie haben dich so wie sich selbst betrogen. Ganz eigen ist es mit mythologischer Frau. Der Dichter bringt sie wie erst Rauch zur Schau. Nie wird sie mündig, wird nicht alt, stets appetitlicher Gestalt. Wird jung entführt, im Alter noch um Freit. Genug! Den Poeten bindet keine Zeit. So sei auch sie durch keine Zeit gebunden. Hat doch Achill auf Fähre sie gefunden, selbst außer aller Zeit. Welch seiten es Glück, errungene Liebe gegen das Geschick. Und sollte ich nicht sehnsüchtigster Gewalt ins Leben ziehen, Die einzigste Gestalt, das ewige Wesen, Göttern ebenbürtig. So groß als zart, so her als liebenswürdig. Du sahst sie einst, heute hab ich sie gesehen. So schön wie reizend, wir sehnt so schön. Nun ist mein Sinn, mein Wesen streng umfangen. Ich lebe nicht, kann ich sie nicht erlangen. Mein fremder Mann, als Mensch bist du entzückt. Doch unter Geistern scheinst du wohl verrückt. Nun trifft sich's hier zu deinem Glücke, denn alle Jahre nur wenige Augenblicke, Pflege ich bei Mantow vorzutreten. Der Tochter ist Kollaps. Im stillen Beten fleht sie zum Vater, Dass zu seiner Ehre er endlich doch der Ärzte Sinn verkläre Und vom verwegenden Totschlag sie bekehre. Die Liebste mir aus der Sibyllen-Gilde. Nicht fratzenhaft bewegt, wohltätig milde. Ihr glückt es wohl bei einigem Verweilen mit Wurzelträften, dich von Grund zu heilen. Doch geheilt will ich nicht sein, mein Sinn ist mächtig. Da wär ich ja wie andere niederträchtig. Versäume nicht das Heil der edlen Quelle, geschwind herab. Wir sind zur Stelle. Sag an, wohin hast du in grauser Nacht durch Kiesgewässer mich ans Land gebracht? Hier trotzten Rom und Griechenland im Streit, Der Peneos rechts, links den Olymp zur Seite, Das größte Reich, das sich im Sand verliert. Der König flieht, der Bürger triumphiert. Blick auf! Hier steht bedeutend nahe im Mondenschein Der ewige Tempel. Da. Von Pferdeshufe Erklingt die heilige Stufe Halbgötter treten heran. Ganz recht, nur die Augen aufgetan. Willkommen. Ich sehe, du bleibst nicht aus. Steht dir doch auch dein Tempelhaus. Streifst du noch immer? Unermüdet? Wohnst du doch immer still umfriedet, Indes zu kreisen mich erfreuen. Ich haare mich umkreist die Zeit. Und dieser? Die verrufene Nacht hat strudelnd ihn herhergebracht. Helena, mit verrückten Sinnen. Helena will er sich gewinnen und weiß nicht wie und wo beginnen. Asklepischer Kur vor anderen wird Den lieb ich, der Unmögliches begehrt. Tritt ein Verwägene Sollst dich freuen Der dunkle Gang Führt zu Persephoneen In des Olympus hohlem Fuß Lauscht sie geheimverbotenem Gruß Hier hab ich einst Den Orpholz eingeschwärzt Benutz es besser Frisch Beherzt Stürzt euch in Peneos Flut Pletschern sind es da zu schwimmen Lied um Lieder anzustimmen Dem unseligen Volk zu gut Ohne Wasser ist kein Heil Führen wir mit hellem Heere Eilig zum Ergelschen Meere Wird uns jede Lust zuteil Schäumend kehrt die Welle wieder Fließt nicht mehr im Bett da nieder Grund erwebt Das Wasser staucht Kies und Ufer berstend raucht Flüchten wir Kommt alle Kommt Niemand in das Wunder fräumt Fort Ihr edlen frohen Gäste Zu dem See Scheitern feste Blinken Wo die Zitterwellen Ufernetzen Leise schwellen Da wo Luna Doppelt leuchtet Und mit heiligem Tau Befeuchtet Dort Ein frei Bewegtes Leben Hier ein ängstliches Erdebeben Eile jeder Kluge fort Schauderhaft ist um den Ort Einmal noch mit Kraft geschoben Mit den Schultern brav gehoben So gelangen wir nach oben Wo uns alles weichen muss Welch ein widerwärtiges Zittern Hässlich grausenhaftes Wittern Welch ein Schwanken Welches Beben Schaukelt hin und wieder streben Welch uneidlicher Verdruss Doch wir ändern nicht die Stelle Breche los die ganze Hölle Nun erhebt sich ein Gewölbe Wundersam Es ist derselbe Jener Alten Längst ergraute Der die Insel Delos baute Einer Kreisendin zu lieb Aus der Vogue empor sie trieb Er mit Streben Drängen Drücken Arme Strafgekrömmt den Rücken Wie ein Atlas am Gewerde Hebt der Boden Rasen Erde Kies und Grieße Und Sand und Letten Unseres Ufers Stille Betten So zerreißt er Eine Strecke Quer des Tales Ruhige Decke Angestrengt ist Nimmermüde Kolossale Karyatide Trägt ein furchtbar Steingerüste Noch im Boden Bis zur Büste Weiter aber Soll's nicht kommen Zwingse Haben Platz Genommen Jetzt hab ich ganz allein vermittelt Man wird's mir endlich zugestehen Und hätte ich nicht geschüttelt Und geröttelt Wie wäre diese Welt So schön Wie ständen eure Berge droben In prächtig reinem Ätherblau Hätt ich sie nicht hervorgeschoben Zu malerisch Entzückter Schau Als Angesichts der höchsten Ahnen Der Nacht des Chaos Ich mich stark betrug Und in Gesellschaft von Titanen Mit Pelion und Osser Als mit Ballern schlug Wir tollten fort In jugendlicher Hitze Bis überdrüssig Noch zuletzt Wird im Parnass Als eine Doppelmütze Die beiden Berge Frevelnd aufgesetzt Apollon Hält ein frohes Verweilen dort Nun mit seliger Musen Chor Selbst Jupiter und seinen Donnerkeil Hob ich den Sessel hoch empor Jetzt so Mit ungeheurem Strebendrang Aus dem Abgrund Ich herauf Und fordere laut Zu neuem Leben Mir fröhliche Bewohner auf Uralt Müsste man gestehen Sei das hier empor Gebirgte Hättet ihr nicht selbst gesehen Wie sich's aus dem Boden wirkte Bebuschter Wald Verbreitet sich hinan Noch drängt sich Fels auf Fels Bewegt heran Ein Sphinx wird sich daran nicht kehren Wir lassen uns im heiligen Sitz nicht stören Gold in Blättchen Gold in Flittern Durch die Ritzen sehe ich zittern Lasst euch solchen Schatz nicht rauben Insen auf Es auszuklauben Wie ihn die Riesigen emporgeschoben Ihr Zappelfüßigen Geschwind nach oben Behändest aus und ein In solchen Ritzen Ist jedes Bröselein wert zu besitzen Das Allermindeste müsst ihr entdecken Auf das Geschwindeste In Waldecken Allemsig müsst ihr sein Ihr Wimmelscharen Nur mit dem Gold Herein Den Berg lasst fahren Herein, herein Nur Gold zu Hauf Wir legen unsere Klauen drauf Sind Riegel von der besten Art Der größte Schatz Das ist wohl verwahrt Haben wirklich Platz genommen Wissen nicht, wie das geschah Fragt nicht, woher wir kommen Denn wir sind nun einmal da Zu des Lebens lustigem Sitze Eignet sich ein jedes Land Zeigt sich eine Felsenritze Ist doch schon der Zwerg zur Hand Zwerg und Zwergen Rasch zum Fleiße Musterhaft an jenes Paar Weiß nicht, ob es gleicherweise Schon im Paradies war Doch wir finden's hier zum Besten Sechnen dankbar unseren Stern Denn im Osten Zeugt die Mutter Erde gern Hat sie in einer Nacht Die Kleinen hervorgebracht Sie wird die Kleinsten erzeugen Finden auch ihresgleichen Eilet bequemen Sitz einzunehmen Eilig zum Werke Nenne für Starke Noch ist es Friede Baut euch die Schmiede Harnisch und Waffen Dem Heer zu schaffen Ihr Imsen alle rührig im Schwalle Schaffet Metalle Und ihr Taktüle Kleinste, so viele Euch sei befohlen Höchster zu holen Schichtet zusammen heimliche Flammen Schaffet uns Kohlen Mit Pfeil und Bogen Frisch ausgezogen An jenem Weier Schießt mir die Reier Unzählig nistende Hochmütig brüstende Auf einen Ruck Alle wie einen Dass wir erscheinen Mit Helm und Schmuck Wer wird uns retten Wir schaffen's Eisen Sie schmieden Ketten Uns loszureißen Ist doch nicht zeitlich Drum seid geschmeidig Mordgeschrei und Sterbeklage Ängstliches Flügel Flatterschlagen Welch ein Ächzen Welch Gestöhn Dringt herauf zu unseren Höhen Alle sind sie schon ertötet Sehe von ihrem Blut gerötet Missgestaltete Begierde Raub des Reiers Edle Zierde Weht sie doch schon Auf den Helme Dieser Fettbauch Krummbeinschelde Ihr Genossen unseres Heeres Reienwanderer des Meeres Euch berufen wir zur Rache In so nahverwandter Sache Keiner spare Kraft und Blut Ewige Feindschaft Dieser Brut Die nordischen Hexen Wusst ich wohl zu meistern Mir wird's nicht just mit diesen fremden Geistern Der Blocksberg Bleibt ein gar bequem lokal Wo man auch sei Man findet sich zumal Frau Ilse wacht für uns auf ihrem Stein Auf seiner Höhe Wird Heinrich munter sein Die Schnarcher schnauzen zwar das Elend an Doch alles ist für tausend Jahre getan Wer weiß denn hier nur wo er geht und steht Ob unter ihm sich nicht der Boden bläht Ich wandle lustig durch ein glattes Tal Und hinter mir erhebt sich auf einmal ein Berg Zwar kaum ein Berg zu nennen Von meinen Zingsen mich jedoch zu trennen Schon hoch genug Hier zuckt noch manches Feuer das Tal hinab Und flammt ums Abenteuer Noch Hand im Schwed mir Lockend weisend vor Spitzügelst und gaukelt Der galante Chor Nur sachte drauf Allzu gewohnt ans Naschen Wo man auch sei Man sucht was zu erhaschen Geschwind Geschwindbar Und immer weiter Dann wieder zaudern Geschwätzig plaudern Zu schwerer Buße Mit starrem Fuße kommt der Geholpe Einhergestolpert Er schleppt das Bein wie wir ihn fliehen Und hinter drei Verfluchtes Geschick Bedrogene Mansen Von Adam her Verführter Hansen Alt wird man wohl Wär aber klug Warst du nicht schon vernarrt genug Man weiß Das Volk taugt aus dem Grunde nichts Geschnürten Leibs Geschminkten Angesichts Nichts haben sie Gesundes zu erwidern Wo man sie anfasst Morsch in allen Gliedern Man weiß Man sieht's Man kann es greifen Und dennoch Kannst man Wenn die Luder pfeifen Halt Er besinnt sich Zauber Steht Und gegnet ihm Dass er euch nicht entgegen Nur zu Und lass dich ins Gewebe Der Zweifelei Nicht höre ich ein Denn wenn es keine Hexen gäbe Wer Teufel möchte Teufel sein Kreisen wir um diesen Helm Liebe wird in seinem Herzen Sich gewisst Für einen Meld Zwar Bei ungewissem Zimmer Scheint ihr Hübsche Frauenzimmer Und so möchte ich euch nicht schelten Auch nicht mich Als eine solche Lasst mich ein In eure Folge Die ist in unserem Kreis zu viel Verdirbt auch immer unser Spiel Begrüßt von Mümischen Empuse Der Trauten mit dem Eselsfuße Besetzt Ich merke es hat bei diesen Leuten Verwandtschaft Großes zu bedeuten Doch mag sich was auch will Ereignen Den Eselskopf möchte ich verleugnen Lass diese Gas wieder Sie verscheut was irgend schön und lieblich teuscht Was irgend schön und lieblich wär Sie kommt heran Es ist nicht mehr Auch diese Lünchen zart und schlächtig Wir sind mir allesamt verdächtig Und hinter solcher Wengenlein Rosen Fürchte ich doch auch Metamorphosen Sind unsere viele Raff zu Und hast du Glück Im Spiele Erhasche dir das Beste los Was soll das lüsterne Geleier Du bist ein miserabler Freier Stolz siehst einher und tust zu groß Nun mischt er sich in unsere Scharbe Lass nach und nach die Masken fahren Und gebt ihm euer Wesen bloß Die schönste Hab ich mir erlesen Ah wie mir Welch ein dürrer Besen Und diese Schmähliches Gesicht Verdienst du es besser Dünke es nicht Die Kleine möchte ich mir Verpfänden Lachsherrte schlüpft mir aus den Händen Und schlangenhaft der glatte Zopf Dagegen fass ich mir die lange Oh da pack ich eine Thyrsostange Den Pinienapfel Als den Kopf Oh will's hinaus Noch eine dicke An der ich mich vielleicht erquicke Zum letzten Mal gewagt Es sei recht krammig Quappig Das bezahlen mit hohem Preis Orientalen Ach doch Ach Der Bovist platzt ins Bein Fass auseinander Schwankt und schwebt Blitzartig Schwarzen Fluss und bebet den eingedrungenen Hexensohn Unsichere schauderhafte Kreise Schleichsamen Fittis Federmäuse Zu Wohlfahrt kommt er doch davon Viel klüger scheint es bin ich nicht geworden Absurd ist's hier Absurd im Norden Gespenster hier wie dort vertrackt Volk und Poeten Abgeschmackt Ist eben hier ein Mummenschanz wie überall Ein Sinnentanz Ich griff nach holden Maskenzügen Und fasste Wesen Das mich schauerte Ich möchte ja gerne mich betrügen Wenn es nur länger dauerte Ach Wo bin ich denn? Wo willst du hinaus? Das war ein Pfad Nun ist es ein Graus Ich kam daher auf glatten Wegen Und jetzt steht mir Geröll entgegen Vergebens klettere ich auf und nieder Ach Wo finde ich meine Sphinse wieder? So toll Hätte ich mir's nicht gedacht Ein solches Gebirge In einer Nacht Das heißt ich frischen Hexenritt Die bringen wir in Blocksberg mit Herauf Hier Mein Gebirge ist alt Steht in ursprünglicher Gestalt Verehre schroffe Felsensteige Des Pindus letztgedehnte Zweige Schon stand ich unerschüttert so Als über mich Pompejus floh Daneben Das Gebild des Wahns verschwindet Schon beim Krähen des Hans Dergleichen Märchen sehe ich Oft entstehen Und plötzlich wieder untergehen Sei Ehre dir Ehrwürdiges Haupt Von hoher Eichenkraft Umlaubt Der allerklarste Mondenschein Dringt nicht zur Finsternis herein Doch neben Am Gebüsche Zieht ein Licht Das gar bescheiden glüht Wie sich das alles fügen muss Für wahr Es ist Homunculus Woher deswegs du Kleingeselle Ich schwebe so von Stelle zu Stelle Und möchte gern im besten Sinn entstehen Voll Ungeduld mein Glas entzweit zu schlagen Allein was ich bisher gesehen Hinein da möchte ich mich nicht wagen Nur um dir es im Vertrauen zu sagen Zwei Philosophen bin ich auf der Spur Ich horchte zu Es hieß Natur Natur Von diesen will ich mich nicht trennen Sie müssen doch das irdische Wesen kennen Und ich erfahre wohl am Ende Wohin ich mich am allerklügsten wende Das tue auf deine eigene Hand Denn wo Gespenster Platz genommen Ist auch der Philosoph willkommen Damit man seiner Kunst und Gunst sich freue Erschafft er gleich ein Dutzend Neue Wenn du nicht irrst Kommst du nicht zu Verstand Willst du entstehen Entstehe auf eigene Hand Ein guter Rat ist auch nicht zu verschmelden So fahr denn hin Wir wollen es weiter sehen Dein starrer Sinn Will sich nicht beugen Bedarf es weiteres dich zu überzeugen Die Welle beugt sich jedem Winde gern Doch hält sie sich vom schroffen Felsen fern Durch Feuerdunst ist dieser Fels zu handen Im Feuchten ist Lebendiges entstanden Lasst mich an eurer Seite gehen Mir selbst gelüstet zu entstehen Hast du, oh Thales Je in einer Nacht solch einen Berg Aus Schlamm hervorgebracht Nie war Natur und ihr lebendiges Fließen Auf Tag und Nacht und Stunden angewiesen Sie bildet Regeln, jegliche Gestalt Und selbst im Großen Ist es nicht Gewalt? Hier aber war's! Plutonisch-tremmiges Feuer Äolischer Dünste Knallkraft Ungeheuer Durchbrach Des flachen Bodens Alte Kruste Das neu ein Berg zugleich Entstehen musste Was wird dadurch nun weiter fortgesetzt Er ist auch da Und das ist gut Zuletzt Mit solchem Streit verliert man Zeit und Weile Und führt doch nur geduldiges Volk am Seile Schnell quillt der Berg von Myrmidonen Die Felsenspalten zu bewohnen Pygmäen Imsen Däumerlinge Und andere tätig kleinen Dinge Nie Hast du großem nachgestrebt Einsiedlerisch beschränkt gelebt Kannst du zur Herrschaft dich gewöhnen? So lass ich dich als König krönen Was sagt mein Thales? Willst nicht raten Mit kleinen tut man kleine Taten Mit großen Wird der kleine groß Sieh hin Die schwarze Kranichwolke Sie droht dem aufgeregten Volke Und würde so dem König drohen Mit scharfen Schnäbeln Krallenbeinen Sie stechen nieder auf die Kleinen Verhängnis Wetter leuchtet schon Ein Frevel tötete die Reihe Um stillend ruhigen Friedensweiher Doch jener Mordgeschosse Regen schafft Grausam blutigen Rachesegen Erregt der nahverwandten Wut Nach der Pygmäen Die frevelen Blut Was nützt nun Schild und Helm und Speer Was hilft der Reiherstrahl den Zwergen Wie sich Daktyl und Imse bergen Schon wankt Es flieht Es stürzt das Heer Konnte ich bisher die unterirdischen loben So wende ich mich in diesem Fall nach oben Du droben Ewig unveraltete Drei namig Drei gestaltete Dich rufe ich an bei meines Volkes weh Diana Luna Hekate Du Brust erweitern Dem tiefsten Sinnige Du ruhig scheinende Gewaltsam Innige Eröffne deiner Schatten Grausen Schlund Die alte Macht sei ohne Zauberkund Bin ich zu schnell erhört Hat mein Flehen nach jenen Höhen Die Ordnung der Natur gestört Und größer Immer größer Nahet schon der Göttin rundum schriebener Thron Dem Auge furchtbar Ungeheuer Ins düstere Rötet sich sein Feuer Nicht näher Drohend mächtige Runde Du richtest uns und Land und Meer zugrunde So wär es wahr Dass dich thessalische Frauen In frevelnd magischem Vertrauen Von deinem Pfad herabgesungen Verderblichstes dir abgerungen Das lichte Schild Hat sich umdunkelt Auf einmal reißt es und blitzt Und funkelt Welch ein Geprassel Welch ein Zischen Ein Donner Windgetüm dazwischen Demütig zu des Drohnes Stufen Verzeiht Ich hab es hergerufen Was dieser Mann nicht alles hörte und sah Ich weiß nicht recht wie uns geschah Auch hab ich es nicht mit ihm empfunden Gestehen wir Gequetscht erschlagen Doch muss ich solche Künste loben Die schöpferisch In einer Nacht Zugleich von unten und von oben Dies Berggebäude zustand gebracht Sei ruhig Es war nur gedacht Sie fahre hin die gerstige Brot Dass du nicht König warst Ist gut Nun fort Zum heiteren Meeresfeste Dort hofft Und ehrt man Wundergäste Da muss ich mich Durch steile Felsen treppen Durch alter Eichenstarre Wurzeln schleppen Auf meinem Herz Der harzige Dunst Hat was von Pech Und das hat meine Gunst Zunächst im Schwefel Hier bei diesen Griechen Ist von dergleichen kaum die Spur zu riechen Neugierig aber wär ich Nachzuspüren Und mit sie Höllenqual und Flamme schüren In deinem Land Sei einheimisch klug Im Fremden bist du nicht gewandt genug Du solltest nicht in Sinn zur Heimat kehren Der heiligen Eichen würde hier verirren Man denkt an das was man verlief Was man gewohnt war bleibt ein Paradies Doch sagt was in der Höhle dort Bei schwachem Licht sehe ich Dreifach hingekauert Die Fortiaden Wage dich zum Ort und sprich sie an Wenn dich nicht schauert Warum denn nicht? Ich sehe was und staune So stolz ich bin muss ich mir selbst gestehen Dergleichen hab ich nie gesehen Die sind ja schlimmer als Allraune Wird man die urverworfenen Sünden Im Mindesten noch hässlich finden Wenn man dies Dreigetümen erblickt Wir litten sie nicht auf den Schwellen Der grauvollsten unserer Höllen Ihr Wurzels in der Schönheit langt Das wird mit Ruhm Antik genannt Sie regen sich, sie scheinen nicht zu spüren Sie zwitschern, pfeifen, Fledermaus-Vampiren Gebt mir das Auge, Schwestern Das ist Frage, wer sich so nah an unseren Tempel wagt Verehrteste, erlaubt mir Euch zu nahen Und euren Segen dreifach zu empfangen Ich trete vor zwar noch als Unbekannter Doch irrig nicht weitläufiger Verwandter Altwürdige Götter hab ich schon erblickt Vor Obst und Reha tiefstens mich gebückt Die Parzen selbst des Chaos Kinder, eure Schwestern Ich sah sie gestern oder eher gestern Doch euresgleichen hab ich nie erblickt Ich schweige nun und fühle mich entzückt Er scheint Verstand zu haben, dieser Geist Nur wundert's mich, dass euch kein Dichterpreis Und sagt, wie kam's, wie konnte das geschehen Im Bilde hab ich nie euch würdigste gesehen Versuch's, der Meißel doch, euch zu erreichen Nicht Juno-Palast, Venus und dergleichen Er senkt in Einsamkeit und stillst in Nacht Hat unser Preis noch nie daran bedacht Wie sollt es auch, da ihr der Welt entrückt Hier niemand seht und niemand euch erblickt Da müsstet ihr an solchen Orten wohnen Wo Pracht und Kunst auf gleichem Sitze thronen Wo jeden Tag behemmt im Doppelschritt Ein Marmorblock als Held ins Leben tritt Wo schweige still und gib uns kein Gelüsten Was hilft es uns, ob wenn wir's besser wüssten Nacht geboren, nächtlichem Verwandten Und selbst ganz allem unbekannt In solchem Fall hat das nicht viel zu sagen Man kann sich selbst auch anderen übertragen Euch dreien genügt ein Auge Genügt ein Zahn Da ging es wohl auch mythologisch an In zwei die Wesenheit der drei zu fassen Der dritten Bildnis mir zu überlassen Für kurze Zeit Wie, dünkt es euch, ging es an Versuchen wir Doch ohne Auge und Zahn Nun habt ihr grad das Beste weggenommen Wie würde da das strengste Bild vollkommen Drück du ein Auge zu Dies ist gleich geschehen Lass also sofort den einen Rastzahn sehen Und im Profil wirst du sogleich erreichen Geschwisterlich vollkommen uns zugleichen Viel eher, es sei Es sei Da stehe ich schon Des Chaos hier geliebter Sohn Des Chaos Tächter sind wir unbeschritten Ach, man schädt mich nun, oh Schmach Herrn Aphroditen Ich bin eure drei der Schwestern Welche Schöne Wir haben zwei der Augen Zwei der Zähne Vor aller Augen Muss ich mich verstecken Im Höhenfuhl Die Teufel zu erschrecken Der Zähne Haben sonst bei nächtigem Grauen dich tessalische Zauberfrauen fräselhaft herabgezogen, blicke ruhig von dem Bogen deiner Nacht auf Zitterbogen, milde Blitzen, Glanzgewimmel und erleuchte das Getümmel, das sich aus den Bogen hebt. Dir zu jedem Dienst erbötig, schöne Luna, sei uns gnädig. Tönet laut in schärferen Tönen, die das breite Meer durchdröhnen. Folgt der Tiefe, ruft voran, vor Sturmes, Grausen, Schlücken, wichen wir zu stillsten Gründen. Holder Sand zieht uns heran, seht, wie wir im Hochen zücken, uns mit goldenen Ketten schmücken. Auch zu Kronen und Edelsteinen, Spann und Gürtelschmuck vereinen, alles das ist eure Frucht. Schätze, scheiternd, ihr verschlungen, habt ihr uns herangesungen, ihr Dämonen unserer Brucht. Wissen's wohl, in Meeresfrische glatt behagen sich die Fische, schwanken lebens ohne Leid. Doch ihr festlich Regenscharen, heute möchten wir erfahren, dass ihr mehr als Fische seid. Ehe wir hierher gekommen, haben wir es zu Sinn genommen. Schwestern, Brüder, jetzt geschwind, heute bedarf's der kleinsten Reise. Zum vollgültigsten Beweise, dass wir mehr als Fische sind. Fort sind sie im Nu, nach Samothrake geradezu, verschwunden mit günstigem Wind. Was denken sie zu vollführen im Reiche der Hohen Kabieren? Sind Götter wundersam eigen, die sich immer vor uns selbst erzeugen und niemals wissen, was sie sind. Bleibe auf deinen Höhlen, holde Luna, gnädig stehen, dass es mächtig verbleibe und der Tag nicht vertreibe. Ich führte dich zum alten Neeresgern. Zwar sind wir nicht von seiner Höhle fern, doch hat er einen harten Kopf, der widerwärtige Sauertopf. Das ganze menschliche Geschlecht macht's ihm, dem Grießkram, nimmer recht. Doch ist die Zukunft ihm entdeckt. Dafür hat jedermann Respekt und ehret ihn auf seinem Posten. Auch hat er manchem wohlgetan. Probieren wir es und klopfen an. Nicht gleich wird's Glas und Flamme kosten. Nähre euch! Sind's Menschenstimmen, die mein Ohr vernimmt, wie's mir gleich im tiefsten Herzen grimmt. Gebilde strebsam, Götter zu erreichen und doch verdammt sich immer selbst zu gleichen. Seit alten Jahren konnte ich göttlich ruhen, doch trieb mich's an, dem Besten wohlzutun. Und tot ich dann zuletzt vollbrachte Taten, so war's ganz, als hätt ich nicht geraten. Und doch, oh Greis des Meeres, vertraut man dir, du bist der Weise. Treib uns nicht von hier, schau. Diese Flamme, menschenähnlich, zwar sie deinem Rat, ergibt sich ganz und gar. Das Rat hat Rat bei Menschen je gegolten, ein kluges Wort erstarrt in hartem Ohr. So oft auch Tat, sich grimmig selbst geschalten, bleibt doch das Volk selbst willig wie zuvor. Wie hab ich Ares väterlich gewarnt, ehe sein Gelüst ein fremdes Weib umgarnt. Am griechischen Ufer stand er kühnlich da. Ihm kündete ich, was ich im Geiste sah, die Lüfte qualmt, überströmt rot, gebälke glühend, unten Mord und Tod, Tojas Gerichtstag. Rhythmisch festgebannt, Jahrtausenden, so schrecklich als gekannt. Des alten Wort, dem Frechen schien's ein Spiel, er folgte seiner Lust und Ilios fiel ein Riesenleichnam. Starr nach langer Qual, des Pindus Adlern gar willkommenes Mal. Ulyssen auch, sagte ich ihm nicht voraus, der Zürzelisten, des Zyklopengraus, das Zaudernsein, der seinen leichten Sinn. Ach, und was nicht alles? Brachte ihm das Gewinn? Bis viel geschaukelt ihn, doch spät genug, der woge Gunst an gastliches Ufer trug. Dem weisen Mann gibt solches Betragen Qual, der Gute doch versucht es noch einmal. Ein Quäntchen Danks wird hoch ihm zu vergnügen, die Zentner Undanks völlig überwiegen, denn nichts Geringes haben wir zu flehen. Der Knabe da wünscht, weißlich zu entstehen. Verdabt mir nicht den seltensten Humor, ganz anderes steht mir heute noch bevor. Die Töchter habe ich alle herbeschieden, die Grazien des Meeres, die Dorien. Nicht der Olymp, nicht euer Boden trägt ein schönes Gebilde, das sich so zierlich regt. Sie werfen sich an mutigster Gebärde vom Wasserdrachen auf Neptunus-Pferde, dem Element aufs Zarteste vereint, dass selbst der Schaum sie noch zu heben scheint. Im Farbenspiel von Venus-Muschelwagen kommt Galatea, die Schönste nun getragen. Die, seit sich Kypris von uns abgekehrt, in Paphos wird als Göttin selbst verehrt. Und so besitzt die Holde lange schon als Erben Tempelstadt und Wagenthron hinweg. Es zieht den Vater Freudenstunde, nicht Hass dem Herzen, Scheldwort nicht dem Munde. Hinweg zu Proteus, fragt den Wundermann, wie man entstehen und sich verwandeln kann. Wir haben nichts durch diesen Schritt gewonnen. Trifft man auch Proteus, gleich ist er zerronnen und steht er euch. So sagt er nur zuletzt, was Staunen macht und in Verwirrung setzt. Du bist einmal bedürftig, solchen Rats. Versuchen wir es und wandeln unseres Pfads. Was sehen wir von Weitem, das Wellenreich durchgleiten? Als wie nach Windesregel anzögen weiße Segel. So hell sind sie zu schauen, verklärte Meeresfrauen. Lasst uns herunterklimmen, vernehmt ihr doch die Stimmen. Was wir auf Händen tragen, soll allen euch behagen. Chelonens Riesenschilder entglänzt ein streng Gebild. Sind Götter, die wir bringen. Müsst hohe Lieder singen, klein von Gestalt, groß von Gewalt. Der scheiternden Retter, uralt verehrte Götter. Wir bringen die Kabieren, ein friedliches Fest zu führen. Denn wo sie ihn heilig walten, ne tun wird freundlich scheitern. Wir stehen euch nach, wenn ein Schiff zerbrach. Unwiderstehbar an Kraft schützt ihr die Mannschaft. Drei haben wir mitgenommen. Der vierte wollte nicht kommen. Er sagte, er sei der Rechte, der für sie alle dächte. Ein Gott, den anderen Gott, macht wohl zu Spott. Ehrt ihr alle Gnaden, fürchtet jeden Schaden. Sind eigentlich ihre sieben. Wo sind die drei anderen geblieben? Wir wüssten es nicht zu sagen. Sind im Olymp zu erfragen. Dort wächst auch wohl der achte, an den noch niemand dachte. Den Gnaden uns gewärtig. Doch alle noch nicht fertig. Diese Unvergleichlichen wollen immer weiter. Sehnsuchtsvolle Hungerleider nach dem Unerreichlichen. Wir sind gewohnt, wo es auch droht, in Sonne und Mond hinzubeten. Es lohnt, wie unser Ruhm zum höchsten Rangt, dieses Fest anzuführen. Die Helden des Altertums, der mangelndes Ruhms, wohnt ihr auch nackt. Wenn sie das goldene Fließe erlangt, ihr die Kabieren. Wenn sie das goldene Fließe erlangt, ihr die Kabieren. Die Ungestalten sehe ich an als irgenschlechte Töpfe. Nun stoßen sich die Weisen dran und brechen harte Köpfe. Das ist es ja, was man begehrt. Der Rost macht erst die Münze wert. So etwas freut mich, alten Fabler. Je wunderlicher, desto respektabler. Wo bist du? Wo ist es? Hier. Hier. Und hier. Den alten Scherz verzeihe ich dir doch einem Freund. Nicht eitle Worte. Ich weiß, du sprichst vom falschen Orte. Töpfe. Er ist ganz nah. Nun leuchte. Frisch. Er ist neugierig wie ein Fisch. Und wo er auch gestaltet stoppt. Durch Flammen wird er hergelockt. Er gieß ich gleich des Lichtes Menge. Bescheiden doch, dass ich das Glas nicht spreng. Was leuchtet so anmutig. Schöne. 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 Gut. Gut. Wenn du Lust hast, kannst du's näher sehen. Die kleine Mühe, lass dich nicht verdrießen und zeige dich auf menschlich beiden Füßen. Mit unseren Gunsten sei es, mit unserem Willen, wer schauen will, was wir verhüllen. Weltweise Kniffe sind dir noch bewusst. Gestalt zu wechseln, bleibt noch deine Lust. Ein leuchtendes Zwergleif, niemals noch gesehen. Es fragt um Rat und möchte gern entstehen. Er ist, wie ich von ihm vernommen, gar wundersam, nur halb zur Welt gekommen. Es fehlt ihm nicht an geistigen Eigenschaften, doch gar zu sehr an greiflich tüchtig haften. Bis jetzt gibt ihm das Glas allein Gewicht, doch wäre er gern zunächst verkörperlich. Ah, du bist ein wahrer Jungfernsohn. Ehe du sein solltest, bist du schon. Auch scheint es mir von anderer Seite kritisch. Er ist nicht dünkt hermaphroditisch. Da muss es desto eher glücken. So wie er anlangt, wird sich's schicken. Doch gilt es hier nicht viel besinnen. Im weiten Meere musst du anbeginnen. Da fängt man erst im Kleinen an und freut sich, Kleinste zu verschlingen. Man wächst so nach und nach heran und bildet sich zu höherem Vollbringen. Hier weht gar eine weiche Luft. Es grunelt so. Und mir behagt der Duft. Das glaub ich allerliebster Junge. Und weiterhin wird's viel behäglicher. Auf dieser schmalen Strandeszunge wird der Dunstkreis noch unsäglicher. Da vorne sehen wir den Zug, der eben her schwebt, nah genug. Kommt mit da hin. Ich geh mit. Dreifach merkwürdiger Geisterschritt. Wir haben den Dreizack Neptunen geschmiert, womit er die regesten Wellen begütet. Entfaltet der Donner die Wolken, die vollen, entgegnet Neptunus den gräulichen Rollen. Und wie auch von oben es zackiger blitzt, wird Boge nach Boge von unten gestritzt. Und was auch dazwischen in Ängsten gerungen wird, lange geschleudert, vom tiefsten verschlungen. Deshalb er uns heute den Zepter gereicht. Nun schweben wir festlich, beruhigt und leicht. Euch, dem Gelios geweihten, heiteren Tags, Gewinne deiten, Gruß. Zur Stunde, die bewegt, Lunas Hochverehrung regt. Altlieblichste Göttin am Bogen da droben, du hörst mit Entzücken den Bruder beluben. Der seligen Röders verleihst du ein Ohr, dort steigt ihm ein ewiger Pean hervor. Beginnt er den Tagslauf und ist es getan, er blickt uns mit feurigem Strahlenblick an. Die Berge, die Städte, die Ufer, die Welle, gefallen dem Gotte, sind lieblich und helle. Kein Nebel umschwebt uns und schleicht er sich ein. Ein Strahl und ein Lüftchen und die Insel ist rein. Da schaut sich der Hohe in hundert Gebilden, als Jüngling, als Riesen, den Großen, den Milden. Wir Ersten, wir waren's, die Göttergewalt, aufstellten in würdiger Menschengestalt. Lass du sie singen, lass sie prahlen. Der Sonne heiligen Lebensstrahlen sind tote Werke, nur ein Spaß. Das bildet schmelzend unverdrossen und haben sie's in Erz gegossen, dann denken sie, es wäre was. Was ist's zuletzt mit diesem Stolzen? Die Götterbilder standen groß, zerstörte sie ein Erdestoss. Längst sind sie wieder eingeschmolzen. Das Erdetreiben, wie's auch sei, ist immer doch nur Plackerei. Dem Leben frommt die Welle besser. Dich trägt ins ewige Gewässer Brothäus. Delfin, schon ist's getan. Da soll es dir zum schönsten glücken. Ich nehme dich auf meinen Rücken, vermähle dich dem Ozean. Ozean, gib nach dem löblichen Verlangen, von vorn die Schöpfung anzufangen. Zu raschem Wirken sei bereit. Da regst du dich nach ewigen Normen durch tausend, aber tausend Formen. Und bis zum Menschen hast du Zeug. Komm, geistig mit in feuchte Weite, da lebst du gleich, in Länge und Breite beliebig. Regest du dich hier, nur strebe nicht nach höheren Orden, denn bist du erst ein Mensch geworden. Dann ist es völlig aus mit dir. Nachdem es kommt, es ist auch wohl fein, ein wackerer Mann zu seiner Zeit zu sein. So einer wohl von deinem Schlag, das hält noch eine Weile nach, denn unter bleichen Geister scharen sich dich schon seit vielen hundert Jahren. Wenn ich ein Ring von Wölkchen ründet, um den Mond so reichen Kreis, Tauben sind es, lieb entzündet, Fittiche wie Licht so weiß. Harfos hat sie hergesendet, ihre brünstige Vogelschar. Unser Fest, es ist vollendet, heitere Bonne, voll und klar. Nennte wohl ein nächtiger Wanderer diesen Mondhof Lufterscheinung? Doch wir Geister sind ganz anderer und der einzig richtigen Meinung, Tauben sind es, die begleiten meiner Tochter Muschelfahrt. Wunderflugs, besondere Art, angelernt vor alten Zeiten. Auch ich halte das fürs Beste, was dem wackeren Mann gefällt, wenn im stillen, warmen Neste sich ein heiliges Leben hält. In Zyperns rauen Hüblegrüften, vom Meergott nicht verschüttet, vom Seismos nicht zerrüttet, umweht von ewigen Lüften, und wie in den ältesten Tagen, in stillbewussten Behagen, bewahren wir Zypriens Wagen und führen am Säuseln der Nächte durch liebliches Wellengeflechte unsichtbar dem neuen Geschlechte die lieblichste Tochter heran. Wir leise geschäftigen Scheuen, weder Adler noch geflügelte Leuen, weder Kreuz noch Mond, wie es oben wohnt und droht, sich wechselnd weckt und regt, sich vertreibt und totschlägt, Saaten und Städte niederlegt. Wir, sofort an, bringen die lieblichste Herrin heran. Leicht bewegt, in mäßiger Eile um den Wagen, Kreis um Kreis, bald verschlungen Zeil an Zeile, schlangenartig, reienweiß, naht euch rüstige Nereiden, werbefrauen, gefällig wild, bringt, ihr zärtlichen Doriden, Galatea, der Mutterbild, ernst, den Göttern gleichzuschauen, würdiger Unsterblichkeit, doch wie holde Menschenfrauen, lackender Angutigkeit, leih uns Luna, Licht und Schatten, Klarheit diesem Jugendflor, denn wir zeigen, Liebe Gatten, unserem Vater bittend vor, Knaben sind's, die wir gerettet, aus der Brandung grimmend zahnt, die auf Schilfe und Moos gebettet, aufgewärmt zum Licht heran, die es nun mit heißen Küssen treulich uns verdanken müssen, schau die Holden günstig an. Hoch ist der Doppelgewinn zu schätzen, barmherzig sein und sich zugleich ergötzen. Lobst du, Vater, unser Walten, gönnst uns wohlerworbene Lust, lass uns fest unsterblich, halten sie ein ewiger Jugendbrust. Mögt euch des schönen Fanges freuen, den Jüngling bildet euch als Mann. Allein, ich könnte nicht verleihen, was Zeus allein gewähren kann, die Welle, die euch wogt und schaukelt, lässt auch der Liebe nicht Bestand, und hat die Neigung ausgegaukelt, so setzt gemächlich sie ans Land. Ihr Holdenknaben, seid uns wert. Doch müssen wir traurig scheiden. Wir haben ewige Treue begehrt. Die Götter wollen's nicht leiden. Wenn ihr uns nur so ferner labt. Uns, wackere Schifferknaben. Wir haben's nie so gut gehabt. Und wollen's nicht besser haben. Du bist es, mein Liebchen. Oh, Vater, das Glück. Delfine verweilet. Mich fesselt der Blick. Vorüber schon. Sie ziehen vorüber. Im kreisenden Schwung ist Bewegung. Was kümmert sie die innere, herzliche Regung? Ach, nehmen sie mich mittenüber. Doch ein einziger Blick ergötzt, dass er das ganze Jahr ersetzt. Pfeil, Pfeil, aufs Neue, wie ich mich blühend freue, vom schönen Waren durchdrungen. Alles ist aus dem Wasser entsprungen. Alles wird durch das Wasser erhalten. Ozean, gönn uns dein ewiges Walten, wenn du nicht Wolken sendetest, nicht reiche Becher spendetest, hin und her nicht Flüsse wendetest, die Ströme nicht vollendetest, was wären Gebirge, was Ebenen. Und Welt, du bist es, der das frischeste Leben erhält. Du bist es, dem das frischeste Leben entquält. Sie kehren schwankend fern zurück, bringen nicht mehr Blick zu Blick. In gedehnten Ketten kreisen, sich festgemäß zu erweisen, windet sich die unzählige Schar. Aber Galateas Muscheltron seh ich schon und aber schon. Er glänzt wie ein Stern durch die Menge. Geliebtes leuchtet durchs Gedränge. Auch noch sofern schimmert's hell und klar, immer nah und warm. In dieser holden Feuchte, was ich auch hier beleuchte, ist alles reizend. Schön. In dieser Lebensfeuchte erglänzt erst eine Leuchte mit herrlichem Getöme. Welts neues Geheimnis in Witten der Scharen will unseren Augen sich offen gebaren, was flammt um die Muschel, um Galateas Füße, bald lodert es mächtig, bald lieblich, bald süße, als wär es von Pulsen der Liebe gerührt. Homunculus ist es, vom Protos verfühl. Es sind die Symptome des Herrschensehnens. Mir ahnet das Ächzen, beängsteten Dröhnens. Er wird sich zerschillen am glänzenden Thron. Jetzt flammt es! Nun blitzt es! Ergießet sich schon! Welch feuriges Wunder verklärt uns die Wellen, die gegeneinander sich funken, zerschellen. So leuchtet's und schwanket's und hellet hinan. Die Körper, sie glühen auf nächtlicher Bar und dringst es alles vom Feuer umronnen. So herrsche denn Eros, der alles begonnen hat. Heil dem Meer, heil den Wogen von dem heiligen Feuer umzogen. Heil dem Wasser, heil dem Feuer, heil dem seltenen Abenteuer. Heil dem Feuer, heil den in die mitgewogenen Lüften, heil der heil des reichen Größen, hoch der Feierzeit an ihr, Elemente ihr, alle vier! Applaus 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 ание Um, See, er ist vorbei. Vorbei? Dummeswort. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. neckigster Mann vor der allbezwingenden Schöne den Sinn. Nun gut, mit meinem Gatten bin ich hergeschifft und nun von ihm zu seiner Stadt vorausgesandt. Doch welchen Sinn erhegen mag, errate ich nicht. Komm ich als Gattin? Komm ich eine Königin? Komm ich ein Opfer? Für des Fürsten bitteren Schmerz und für der Griechen lang erduldetes Missgeschick erobert bin ich. Ob gefangen weiß ich nicht, denn Ruf und Schicksal bestimmten für Wadi und Sterblichen zweideutig aus mir der Schöngestalt bedenkliche Begleiter, die an dieser Schwelle mir sogar mit düster drohender Gegenwart zur Seite stehen, denn schon im hohlen Schiffe blickte mich der Gemahl nur selten an. Auch sprach er kein erquickliches Wort, als wenn er Unheil senne, saß er gegen mir. Nun aber, als des Eurotas tief im Bucht gestarrt, hinangefahren der vorderen Schiffe Schnäbel kaum das Land begrüßten, sprach er, wie vom Gott bewegt. Hier steigen meine Krieger nach der Ordnung aus. Ich mustere sie am Strand des Meeres hingereit. Du aber ziehe weiter, ziehe des heiligen Eurotas fruchtbegabtem Ufer immer auf, die Rosse lenkend auf der feuchten Wiese Schmuck, bis das zur schönen Ebene du gelangen magst, wo Lackedämon einst ein fruchtbar weites Feld von ernsten Bergen nah umgeben angebaut. Betrete dann das hochgetürmte Fürstenhaus, mustere mir die Mägde, die ich dort zurückgelassen, samt der klugen alten Schaffnerin, die zeige dir der Schätze reiche Sammlung vor, wie sie dein Vater hinterließ und die ich selbst in Krieg und Frieden stets vermehrend aufgehäuft. Du findest alles nach der Ordnung stehen, denn das ist des Fürsten Vorrecht, dass er alles treu in seinem Hause wiederkehrend finde, noch an seinem Platze jedes, wie er's dort verließ, denn nichts zu ändern hat für sich der Knecht Gewalt. Herr Quicke nun am herrlichen Schatz, dem stets vermehrten Augen und Brust, denn der Kette Tier, der chronige Schmuck, da ruhen sie stolz und sie dücken sich was, doch tritt nur ein und fordere sie auf, sie rüsten sich schnell, mich freu zu sehen, Schönheit im Kampf gegen Gold und Perlen und Edelgestein. So dann erfolgte des Herrn ferneres Herrscherwort, wenn du nun alles nach der Ordnung durchgesehen, dann nimm so manchen Dreifuß, als du nötig glaubst, und mancherlei Gefäße, die der Opferer sich zur Hand verlangt, vollziehen, teiligen Festgebrauch, die Kessel, auch die Schalen wie das flache Rund, das reinste Wasser aus der heiligen Quelle sei in hohen Krügen, ferner auch das trockene Holz, der Flammen schnell empfänglich haltet er bereit, ein wohlgeschliffenes Messer. Messer fehlen nicht zuletzt, doch alles andere geb ich deiner Sorge hin, so sprach er mich zum Scheiden drängend, aber nichts lebendigen Atems zeichnete mir der Ordnende, dass er die Olympia zu verehren schlachten will. Bedenklich ist es, doch ich sorge weiter nicht und alles bleibe hohen Göttern heingestellt, die das vollenden, was in ihrem Sinn sie deucht. Es möge gut von Menschen oder möge bös geachtet sein, die Sterblichen, wir ertragen das. Und schon manchmal hob das schwere Beil der Opfernde zu des erdgebeugten Tieres Nacken weihend auf und konnte es nicht vollbringen, denn ihn hinderte des nahen Feindes oder Gottes Zwischenkunft. Was geschehen werde, sinnst du nicht aus, Königin, schreite dahin, guten Mut, Gutes und Böses kommt unerwartet dem Menschen. Auch verkündet glauben wir es nicht, brannte doch Troja, sahen wir doch tot vor Augen, schmälchen tot. Und sind wir nicht hier, dir gesellt, dienstbar, freudig, Schauen des Himmels, blendende Sonne und das Schönste der Erde, geholt voll dich, uns Glücklichen, sei es, wie es sei, was auch bevorsteht, mir geziemt es hinaufzusteigen, ungesäumt in das Königshaus, das lang entbehrt und viel ersehnt und fast verscherzt, mir abermals vor Augen steht. Ich weiß nicht wie. Die Füße tragen mich so mutig nicht empor, die hohen Stufen, die ich kindisch übersprang. Werfet, o Schwestern, ihr traurig Gefangenen, alle Schmerzen ist weiter. Teilet der Herrin Glück, teilt Helenas Glück, welches zu Vater hauses herrt, zwar mit spät zurückkehrendem, aber mit desto festerem Fuße freudig herannaht, reiset die heiligen, glücklich herstellenden und heimführenden Götter. Schwebt der Entbundene, doch wie auf Fittichen über das Raueste, wenn umsonst der Gefangene, sehnsuchtsvoll über die Zähne des Kerkes hin, Arm ausbreitend sich abhärmt. Aber sie ergriff ein Gott die Entfernte, und aus Ilios Schutt trug er hierher sie zurück, in das alte, das neu geschmückte Vaterhaus. Nach unsäglichen Freuden und Qualen, früher Jugendzeit angefrischt zu gedenken, verlasst nun des Gesanges Freud umgebenen Pfad und wendet nach der Türe Flügeln euren Blick. Was seh ich, Schwestern? Kehret nicht die Königin mit heftigen Schrittes Regung wieder zu uns her? Was ist es, große Königin? Was konnte dir in deines Hauses hallen, statt der deinen Gruß erschütterndes begegnen? Du verbirgst es nicht, denn wider Willen seh ich an der Stirne dir ein edles Zirnen, das mit Überraschung kämpft. Der, Tochter Zeus, geht sie mit nicht gemeine Furcht und flüchtig leise Schreckenshand berührt sie nicht. Doch das Entsetzen, das dem Schoß der alten Nacht vom Urbeginn entsteigend viel gestaltet noch die glühende Wolken aus des Berges Feuerschlund herauf sich wälzt, erschüttert auch des Heldenbrust. So haben heute grauenvoll die Stügischen ins Haus den Eintritt mir bezeichnet, dass ich gern von oft betretener, lang ersehnter Schwelle mich entlassenem Gaste gleich entfernen scheiben mag. Nein! Gewichen bin ich her ans Licht und sollt ihr weiter nicht mich treiben, Mächte, wer ihr seid. Auf Weih will ich sinnen, dann gereinigt mag des Heeres Glut die Frau begrüßen wie den Herrn. Entdecke deinen Dienerinnen, edle Frau, die dir verehrend weisstehen. Was begegnet ist? Was ich gesehen, sollt ihr selbst mit Augen sehen, wenn ihr Gebilde nicht die alte Nacht so gleich zurückgeschlungen in ihrer tiefe Wunderschoss. Doch, dass ihr's wisst, sag ich es euch mit Worten an. Als ich des Königshauses ernsten Binnenraum der nächsten Pflicht gedenkend feierlich betrat, erstaunte ich, ob der öden gänge Schweigsamkeit. Nichts all der emsig Wandelnden begegnete dem Ohr, nicht raschgeschäftiges Eilichtun dem Blick und keine Magd erschien mir, keine Schaffnerin, die jeden Fremden freundlich sonst Begrüßenden. Als aber dem Schoße des Herdes ich mich genaht, da sah ich bei verglommener Asche lauem Rest am Boden sitzen, welch verhülltes, großes Weib, der Schlafenden nicht vergleichbar, wohl der Sinnenden. Mit Herrscherworten rufe ich sie zur Arbeit auf, die Schaffnerin mir vermutend, die indes vielleicht des Gatten vor sich hinterlassend angestellt. Doch eingefaltet sitzt die Unbewegliche, nur endlich rührt sie auf meinen Treuen den rechten Arm. als wie sie sie von Herd und Halle mich hinweg. Ich wende zürnend mich ab von ihr, eine gleich den Stufen zu, worauf empor der Thalamos geschmückt sich hebt und nah daran das Schatzgemach, allein das Wunder reißt sich schnell vom Boden auf, gebietrisch mir den Weg vertretend, zeigt es sich in hagerer Größe, hohlen, blutig, trüben Blicks seltsamer Bildung fürs Auge und Geist verwirrt. Doch red ich in die Lüfte, denn das Wort gemüht sich nur umsonst Gestalten schöpferisch aufzubauen. Da seht sie selbst, sie wagt sogar sich ans Licht hervor. Hier sind wir Meister, bis der Herr und König kommt, die grausen Nachtgeburten drängt der Schönheitsfreund Phöbus hinweg in Höhen oder bändigt sie. Vieles erlebt ich, obgleich die Locke jugendlich wallert mir um die Schläfe. Schreckliches habe ich vieles gesehen, kriegerischen Jammer, Ilios Nacht, als es fiel. Durch das umwölkte, staubende, tosen drängender Krieger hört sich die Götter fürchterlich rufen, hört sich der Zwietracht eher ne Stimme schallen durchs Feld, Mauerwärts, ach, sie standen noch Ilios Mauern, aber die Flammenglut zog vom Nachbar zum Nachbar, schon sich verbreiten von hier und dort mit des eigenen Sturmes wehen über die nächtliche Stadt hin, flüchtend sah ich durch Rauch und Glut und der züngelnden Flamme lohe, grässlich schirnender Götter nahm, schreitend Wundergestalten riesengroß durch düsteren Feuer umleuchteten Qualmheben, sah ich's oder bildete mir der angstumschlungene Geist solches Verworrene? Sagen kann nimmer ich's, doch dass ich dies grässig in dir mit Augen schau, solches gewiss ja weiß ich, könntest mit Händen fassen, da hielte von dem gefährlichen nicht zurückgebot mich welche von Forkis zöchter nur bist du denn ich vergleiche dich diesem Geschlechte bist du vielleicht der graugeborenen eines Auges und eines Zahns wechselweis teilhaftigen Reihen eine gekommen wagest du Scheusal neben der Schönheit dich vor dem Kennerblick Phöbus zu zeigen tritt du dennoch ervor nur immer denn das hässliche schaut er nicht wie sein heiliges Auge noch nie erblickte den Schatten doch Unsterbliche nötigt ah leider trauriges Missgeschick zu dem unsäglichen Augenschmerz den das verwerfliche ewig unselige Schönheit liebenden Rege macht ja so höre denn wenn du frech uns entgegen ist höre Fluch höre jegliche Schelte drohen aus dem verwünschenden Munde der glücklichen die von Göttern gebildet sind alt ist das Wort doch bleibt hoch und wahr der Sinn dass Scham und Schönheit nie zusammen Hand in Hand den Weg verfolgen über über der Erde grünen Pfad tief eingewurzelt wohnt in beiden alter Hass dass wo sie immer irgend auch deswegen sich begegnen jede der Gegnerin den Rücken kehrt dann eilt jede wieder heftiger weiter fort die Scham betrübt die Schönheit aber frech gesinnt bis zuletzt des Orkos hohle Nacht umfängt wenn nicht das Alter sie vorher gebändigt hat euch finde ich nun ihr Fressen aus der fremde Ehr mit Übermutter Gossen gleich der Kranische laut heiser klingendem Zug der über unserem Haupt in langer Wolke krechzend sein Getön herab schickt das den stillen Wanderer über sich hinauf zu blicken lockt doch ziehen sie ihres Wegs dahin er geht in seinen also wird's mit uns geschehen wer seid ihr dass ihr des Königs Hoch Palast menadisch wild betrunken gleich um toben dürft wer seid ihr denn las ihr das hauses schaffnerin entgegen heulen wie dem Mond der Hundes schar wenn ihr verborgen sei mir welches geschlecht ihr seid du kriegerzeugte schlachterzogene junge Brut mannlustige du sowie verführt verführende entnervend beide beide kriegers auch und bürgers kraft zuhauf euch stehen scheit mir ein zikadenschwamm herab zu stürzen decken grüne Felder saat verzehrerinnen fremden fleißes ja naschende vernichterinnen aufgekannten wohlstands hier verobert markt verkauft vertauschte wahl du ja der gegenwart der frau die dienerinnen schild der gebieterinnen hausrecht tastet er vermessen an denn ihr gebührt allein das lobenswürdige zu rühmen wie zu strafen was verwerflich ist auch bindest dienste sich wohlzufrieden den sie mir geleistet als die hohe kraft von ilios umlagert stand und fiel und lag nicht weniger als jeder irrfahrt kummervolle wechselnot ertrugen wo sonst jeder sich der nächste bleibt auch hier erwarte ich gleiches von der munteren schar nicht was der knecht sei fragt der herr nur wie er dient drum schweige du grinse sie nicht länger an hast du das Haus des Königs wohl verwahrt bisher anstatt der Hausfrau solches dient zum Ruhme dir doch jetzt so kommt sie selber tritt nun du zurück damit nicht Strafe werde statt verdienten Lohns den Hausgenossen drohen bleibt ein großes Recht das gottbeglückten Herrschers hohe Gattin sich durch lange Jahre weise Leitung wohl verdient da du nun anerkannte neu den alten Platz der Königin und Hausfrau wiederum betrittst so fasse längster schlafte Zügel herrsche nun nimm in Besitz den Schatz und sämtlich uns dazu vor allem aber schütze mich die Ältere vor dieser Schar die neben deiner Schönheits Schwan nur schlecht befittigt schnatterhafte Gänze sind wie hässlich neben Schönheit zeigt sich Hässlichkeit wie unverständlich neben Klugheit und Verstand von Vater Erebos melde melde von Mutter Nacht so sprich von Scylla leibhaftig dir Geschwisterkind an deinem Stammbaum steigt manches ungeheuer empor zu Orcus hin da suche deine Sippschaft auf die dort wohnen sind dir alle viel zu jung Therese sind alten der Buhen dann Orions Amme war dir Ur-Urenkelin Harpühen wenig füttert nicht im Unflat auf Mit was ernährst du so gepflegte Magerkeit Mit Flute nicht wonach du allzu lüstert bist Begierig du auf Leichen Ekle Leiche selbst Vampiren Zähne glänzen dir im frechen Mauer das Deine stopf ich wenn ich sage wer du sei Sonne den ich dreist das Reis lebt dich auch nicht zürnend aber trauernd schreit ich zwischen euch verbieten solchen wechsel streites ungestüm denn schädlicheres begegnet nichts dem Herrscher Herrn als treuer Diener heimlich unterschworener Zwist das Echo seiner Befehle kehrt als dann nicht mehr in schnell vollbrachter Tat wohl stimme ich ihm zurück nein eigenwillig brausend toast es um ihn her den selbst verirrten ins vergebene scheltenden dies nicht allein ihr habt in sittelosem Zorn unseliger Bilder Schreck gestalten her gebannt die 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 mich umdrängen dass ich selbst zum Orkus mich gerissen fühle vaterländischer flur zum trotz ist das wohl Gedächtnis war es Wahn der mich ergreift war ich das alles bin und werde ich künftig sein das Traum und Schreck bild jener Städte verwüstenden die Mädchen schaudern aber du die älteste du stehst gelassen rede mir verständiges Wort wer lange Jahre mannig falten glücks gedenkt ihm scheint zuletzt die höchste Göttergunst ein Traum du aber hoch begünstigt sondermaßen Ziel in Lebensreihe saßt nur Liebes brünstige entzündet rasch zum kühnsten wagstück jeder Art schon Tesos haschte früh dich gierig aufgeregt wie Heracles stark ein herrlich schön geformter Mann entführte mich ein zehnjähriges schlankes Reh und mich umschloss Afidnuss Burg in Attika durch Kasson durch Pollux aber bald befreit umworben standst du ausgesuchter Helden schlankes stille Gunst vor allem wie ich gern gestehe gewann ein paar trockenes wer des peniden eben bin doch Vater wille traute dir in Menila aus den kühnen See durch Streiter Haus bewahre auch die Tochter gab er gab des Reichs Bestellung ihn aus ehentlichem Beisein sproste dann Hermione doch als er fern sich Gretas Erbe kühn erstritt dir einsamen da erschien ein allzu schöner Gast warum gedenkst du jener halben Wittenschaft und welch Verderben kräßlich mir daraus erwuchs auch jene fahrt mir frei geboren in Kreterin Gefangenschaft erschuf sie langes Klammerei als Schaffnerin bestellt er dich sogleich hierher vertrauen vieles Burg und kühn erworbenen Schatz die du verließ ist Ilios umtürmter statt und unerschöpften Liebesfreuden zugewandt denke nicht der Freuden allzu herben Leids Unendlichkeit ergoss ich über Brust und Haupt doch sagt man du erschienst ein doppelhaftes Gebild in Ilios gesehen und in Ägypten auch verwirre Wüsten sind es aberwitz nicht gar selbst jetzt so welche denn ich sei ich weiß es nicht dann sagen sie aus ödem schattenreich herauf gesellte sich inbrünstig noch erhehl zu dir dich früher liebend gegen allen Geschicks Beschluss ich als Idol ihm dem Idol verband ich mich es war ein Traum zu sagen ja die Worte selbst ich schminde hin und werde selbst mir ein Idol schreie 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 missblickende missredende du aus so grässlichen einzahnigen lippen was denn auch wohl solchen furchtbaren wolfstund denn der bösartige wohl tätig erscheinen wolfsgrimm unter schafvolligem flie mir ist er weit schrecklicher als des dreiköpfigen hundes rachen ängstlich lauschend stehen wir da wann wie wo bricht zertwurz solcher tücke tief auflauerndes ungetüm nun denn statt freundlich mit trost reich begabten ledig schenkenden heut mildesten worts regest du auf alle vergangenheit böses des mehren gutes und verdüsterst allzugleich mit dem glanz der gegenwart auch der zukunft mild aufschimmerndes hoffnungslicht schweige schweige dass der königenseele schon zu entfliehen bereit sich noch halte festhalte die gestalt aller gestalten welche die sonne jemals beschehen tritt hervor aus flüchtigen wolken hohe sonne dieses tags die verschleiert schon entzückte blendend nun im glanze herrscht wie die welt sich dir entfaltet schaust du selbst mit holdem blick schelten sie mich auch für hässlich kenn ich doch das schöne wohl red dich schwankend aus der öde die im schwindel mich umgab pfleg dich gern der ruhe wieder denn so müd ist mein gebein das freches Versäumnis auszugleichen. Seid bereit, eilt ein Opfer zu bestellen, wie der König mir gebot. Alles ist bereit im Hause. Schale, Dreifuß, scharfes Beil zum Besprengen, zum Beräuchern. Das zu Opfernde, zeig an. Nicht bezeichnete ist der König. Sprach's nicht aus? Oh, Jammerwort. Welch ein Jammer überfällt dich. Königin, du bist gemein. Ich. Und diese Höhe und Jammer Fallen wirst du durch das Bein. Resslich. Doch geahmt. Ich arme. Unvermeidlich scheint es mir. Ach, und uns, was wird begegnen? Sie stirbt einen edlen Tod, doch am hohen Balken drinnen, der des Daches Giebel trägt. Wie im Vogelfang die Drosseln, zappelt ihr der Reihen Gespenster. Gleich erstarrten Bildern steht ihr da Geschreckt vom Tag zu scheiden, der euch nicht gehört Die Menschen, die Gespenster sämtlich gleich wie ihr Entsagen auch nicht willig Heerem Sonnenschein Doch bittet oder rettet niemand sie vom Schluss Sie wissen's alle, wenigen doch gefällt es nur Genug, ihr seid verloren, also frisch ans Werk Herbei, herbei, du Döstrass, Kogel und das Ungetüm Wälzt euch hierher, so schaden gibt es hier nach Lust Dem Tragaltar, dem Goldgehörten, gebet Platz Das Beil, es liege blinkend über dem Silberrand Die Wasserkrüge füllt, abzuwaschen gibt es das schwarze Blut Das gräuelvolle Besudelung Der Töppich breitet köstlich hier am Staube hin Damit das Opfer, Niederknie, königlich und eingewickelt zwar Getrennten Haupt zugleich anständig, würdig, aber doch bestattet sei Die Königin steht sinnend an der Seite hier Die Mädchen welken gleich gemäht im Wiesengras Mir aber deucht, der Ältesten, heiliger Pflicht gemäß Mit dir das Wort zu wechseln Ur-Ur-Älteste, du bist erfahren Weise, scheinst uns gut gesinnt Ob schon verkennend, hirnlos, diese Schadig traf Drum sage, was du möglich noch von Rettung weißt Ist leicht gesagt, von der Königin Hängt allein es ab, sich selbst zu halten Euch zugaben auch mit dir Entschlossenheit ist nötig und die behendeste Ehrenwürdigste der Parzen Weiseste Sibylle, du Halte gesperrt die goldene Schere Dann verkünder uns Tag und Heil Denn wir fühlen schon im Schweben Schwanken, Bammeln, unergützlich Unsere Gliederchen, die lieber erst im Tanze sich ergützten Ruten drauf an Liebchen ins Brust Lass diese bangen Schmerz empfinde ich Deine Furcht Doch kennst du Rettung Dankbar sei sie anerkannt Dem klugen, weit umsichtigen Zeigt für wahr sich oft Unmögliches noch als möglich Sprich und sag es an Sprich und sage Sag uns eilig Wie entrinnen wir den grausen, garstigen Schlingern Wie bedrohlich Als die schlechtesten geschmeidet Die sich um unsere Hälse ziehen Vorempfinden wir's Die Armen zum Entatmen, zum Ersticken Wenn du, Rea, aller Götter, hohe Mutter Dich nicht erbarst Habt ihr Geduld Des Vortrags lang gedehnten Zug still anzuhören Mancherlei Geschichten sind's Geduld genug Zuhörend leben wir indes Dem, der zu Hause verharrend edlen Schatz bewahrt Und hoher Wohnung Mauern auszukitten weiß Wie auch das Dach zu sichern Vor des Regens drang Dem wird es wohl gehen Langer Lebenstage durch Wer aber seiner Schwelle Heilige Rechte Leicht mit flüchtigen Sohnen überschreitet Fräfentlich Der findet wiederkehrend wohl den alten Platz Doch umgeändert alles Wohnt nicht ganz zerstört Wozu dergleichen wohlbekannte Sprüche hier? Du willst erzählen, rege nicht an Verdriesliches Geschichtlich ist es Ist ein Vorwurf keineswegs Raubschiffend ruderte Menelaus Von Bucht zu Bucht Gestarrt und Inseln Alles streift er feindlich an Mit Beute wiederkehrend Wie sie drinnen starrt Vor Ilios verbracht er Langer Jahre Zehn Zur Heimfahrt aber weiß ich nicht Wie viel das war Allein Wie steht das hier am Platz Unten Darius Erhabenes Haus Wie steht's mit dem Reich um er? Die ist dir denn so Das Schelten gänzlich einverleibt Dass ohne Tadel du keine Lippe regen kannst So viele Jahre stand verlassen das Talgebirg Das in der Spachter nordwärts in die Höhe steigt Und dann durch unser Tal an Rohren breit hin fließend eure Schwäne nährt Dort hinten Still im Gebirgtal hat ein kühnes Geschlecht sich angesiedelt Dringend aus chemerischer Nacht Und unersteiglich feste Burg sich aufgetürmt Von da sie Land und Leute placken wie's behaupten Was konnten sie vollführen? Ganz unmöglich scheint es Sie hatten Zeit Vielleicht haben 20 Jahre sind es Ist einer Herr Sind's Räuber Viele Verbündete? Nicht Räuber sind es Einer Aber Ist der Herr Ich schelte ihn nicht Und wenn er schon mich heimgesucht Wohl konnte er alles nehmen Doch begnügte er sich mit wenigen Freigeschenken Nannte er es nicht Tribut Wie sieht er aus? Nicht übel Mir gefällt er schon Es ist ein muntrer Kekka Wohlgebildeter wie unter Griechen wenige Ein verständiger Mann Man schilt das Volk Barbaren Doch ich dächte nicht, dass grausam einer wäre wie Frau Ilios Gar mancher hält sich menschenfresser Mich erwies Ich achte seine Großheit Ihm vertraut ich mich Und seine Burg Die solltet ihr mit aufsehen Das ist was anderes Gegen plumpes Mauerwerk Dass eure Väter mir nichts hier nichts aufgetürmt Zyklopisch wie Zyklopen Rohen Stein Sogleich auf rohe Steine stürzend Dort hingegen Dort ist alles Senkt und waagerecht und regelhaft Von außen schaut sie Himmel an sie strebt empor So starr So wohl in Fugen Spiegel glätt wie stahl Zu klettern hier Selbst der Gedanke gleitet ab Und innen Großer Höfe Raum gelasse Rings mit Baulichkeit umgeben Alle Art und Zweck Da seht ihr Säulen Säulchen Bogen Bögelchen Altanen Galerien Zu schauen Aus und ein Und Wappen Was sind Wappen? Ajax führte ja geschlungene Schlangen im Schilde Wie ihr selbst gesehen Die sieben dort vor Theben Trugen Bildnereien Ein jeder auf seinem Schilde Reich Bedeutungsvoll Da sah man Mond und Sterne am nächtgen Himmelsraum Dann Göttin, Held und Leiter, Schwerter, Facken auch Und was bedrängliches Gutenstädten grimmig droht Ein solches Gebilde führt auch unsere Heldenschar Von seinen Ur-Uranen her Im Farbenglanz Da seht ihr Löwen Adler Klau und Schnabel Auch dann Büffelhörner Flüge Rosen Pfau und Schwein Auch Streifen Schwarze, Gold und Silbern Blau und Rot Dergleichen hängt in Sälen Reihe an Reihe fort In Sälen Grenzenlosen Wie die Welt so weit Da könnt ihr tanzen Sage Gibt's auch Tänzer da Die besten Goldgelobte frische Bubenschar Die duften jungen Paris duftete einzig so Als er der Königin zu nahe kam Du fällst ganz aus der Rolle Sage mir das letzte Wort Du sprich das letzte Sagst mit Ernst vernehmlich Ja Sogleich umgeb ich dich mit jener Burg Du sprich das kurze Wort Und rette dich Und uns zugleich Wie sollte ich fürchten Dass der König Menelaos So grausam sich verginge Mich zu schädigen Hast du vergessen Wie er deinen Dei Forbus Des totgekämpften Paris Bruder Unerhört verstümmelte Der starrsinnig Witwe Dich erstritt Und glücklich Käfste Nasen und Ohren schnitt er ab Und stümmelte mehr so Gräuel war das anzuschauen Das tat er jenem Meinetwegen tat er das Um jenes Willen Wird er dir das Gleiche tun Und heilbar ist die Schönheit Der sie ganz besaß Zerstört sie lieber Fluch an jedem Teilbesitz Wie scharf der Trompete schmettern Ohr und Eingeweih zerreißend anfasst Also krallt sich Eifersucht Im Busen festes Mannes Der das nie vergisst Was einst er besaß Und jetzt verlor Nicht mehr besitzt Hörst du nicht die Hörnerschalen Siehst der Waffenblitze nicht Sei Willkommen Herr Und König Gerne gebe ich Rechenschaft Aber wir Ihr wisst es deutlich Seht vor Augen Ihren Tod Merkt den Eurigen Da drinnen Nein Zu helfen ist euch nicht Ich sang mir aus Das nächste Was ich wagen darf Ein Widerdämon bist du Das empfinde ich wohl Und fürchte Gutes Wendest du zum Bösen um Vor allem Aber folgen will ich dir zur Burg Das andere weiß ich Was die Königin dabei Im tiefen Busen Geheimnisvoll verbergen mag Sei jedem unzugänglich Alte geh voran Alte geh voran Oh wie gern gehen wir hin Eilenden Fußes Hinter uns tot Vor uns abermals Ragender feste Unzugängliche Mauer Schütze sie ebenso gut Eben wie Iliosburg Die doch endlich nur Ein widerträchtiger Lister lag Wie Aber wie Schwestern schaut euch um War es nicht heiterer Tag Nebel schwanken Streifig empor Aus Eurotas heiliger Fluch Schon entschwand das liebliche Schilf umgrenzte Gestade Den Blick Auch die frei Zierlich stolz Sanft hingleitenden Schwäne In geselliger Schwimmlust Seh ich auch nicht mehr Doch, aber doch Tönen hör ich sie Tönen fern heiseren Ton Totverkündenden sagen sie Ach, dass er uns nur nicht auf Statt verheißener Rettung heil Untergang verkündet zuletzt Uns den Schwan gleich lang Schön weißhalsigen Und ach Unser Schwan erzeugten Weh uns Weh Weh Alles deckte sich schon Rings mit Nebel umher Sehen wir doch einander nicht Was geschieht Gehen wir Schweben wir nur Trippelnden Schritts am Boden hin Siehst du nichts Schwebt nicht etwa gar Hermes voran Blinkt nicht der goldene Stab Heischen Gebieten Uns wieder zurück Zu dem Unerfreulichen Grautagenden Ungleichbarer Gebildevollen Überfüllten Ewig Leeren Wir sind gefangen So gefangen wie vor je Vorschnell und töricht Echt wahrhaftes Weibsgebild Vom Augenblick Vom Augenblick abhängig Spiel der Witterung Des Glücks und Unglücks Keins von beiden Wisst ihr je zu bestehen Mit Gleichmut Eine widerspricht ja stets der anderen Heftig Über quer die anderen Über quer die anderen In Freude und Schmerz Hier beschließen mag Hier beschließen mag für sich Und uns Wo bist du Hütonisser Heiße wie du magst Aus diesen Gewölben Tritt hervor Der düsteren Burg Gingst etwa du dem wunderbaren Heldenherrn Mich anzukündigen Wohlempfang Bereitend mir Du habe Dank Führe schnell Mich ein zu ihm Beschluss Der Irrfahrt Wünsch dich Ruhe Wünsch dich nur Vergebens blickst du Königin Allseits Um dich her Verschwunden Ist das leidige Bild Verblieb vielleicht Im Nebel dort Aus dessen Busen Wir hierher Ich weiß nicht wie Gekommen Schnell und Sonderschritt Vielleicht auch Irrt sie Zweifelhaft Im Labyrinth Der Wundersamen Aus vielen Einst gewordenen Burg Den Herrn Erfragend Fürstlicher Hochbegrüßung Halb Doch sieh Dort oben regt In Menge Sich allbereits In Galerien Am Fenster In Portalen Rastig hin und her Bewegend Viele Dienerschaft Vornehm Willkommenen Gastempfang Verkündet es Auf geht hier das Herz Wo sind nur dahin Wie so sittig herab Mit verweilendem Tritt Junghäulester Schar Anständig bewegt Den geregelten Zug Wie Auf wessen Befehl Nur erscheinen Gereit und gebildet So früh Von Jünglings Knaben Das herrliche Volk Was bewundere ich Zu meist Ist das tierlicher Gag Etwa des Hauptes locker Und die blämmende Stirn Und die blämmende Stirn Etwa der Wängleinpaar Wie die Pfirsiche Rot Und eben auch so Weichwollig beflau'n Oh Gern Bis ich hinein Doch ich schaute davor Denn in ähnlichem Falder erfüllte der Mund sich Kräßlich zu sagen Mit Asche Aber die Schönsten Sie kommen daher Was tragen sie nur? Stufen zum Thron Teppich und Sitz Umhang Und feldartigen Schmuck Über Über Waldkehr Wolkenkränze bildend Unserer Königin Haupt Denn schon bestieg sie Eingeladen Herrlichen Fühl Tretet heran Stufe Für Stufe Reihet euch ernst Würdig Oh Würdig Dreifach würdig Sei gesegnet Ein solcher Empfang Wenn diesem nicht die Götter Wie sie öfter tun Für wenige Zeit nur Wundernswürdige Gestalt Erhabenen Anstand Liebenswerte Gegenwart Vorübergänglich Liehen Wird ihnen jedes Mal Was er beginnt gelingen Sei es in Männerschlacht So auch im kleinen Kriege Mit den schönsten Frauen Er ist für Vaga Vielen anderen vorzuziehen Die ich doch auch Als hochgeschätzt mit Augen sah Mit langsam Ernstem Ehrfurchtsvoll gehaltenen Schritt Sehe ich den Fürsten Wende dich O Königin Statt feierlichstem Grußes Wie sich ziemte Statt ehrfurchtsvollem Willkommen Bring ich dir in Ketten Hartgeschlossen solchen Knecht Der Pflicht verfehlend Mir die Pflicht entwand Hier knie nieder dieser höchsten Frau Bekenntnis abzulegen deiner Schuld Dies ist erhabene Herrscherin Der Mann mit seltenem Augenblitz Vom hohen Turm umherzuschauen bestellt Dort Himmelsraum und Erdenbreite Scharf zu überspähen Was etwa da und dort sich melden mag Vom Hügelkreis ins Tal Zur festen Burg sich regen mag Der Herdenwoge sei es ein Heereszug Vielleicht wir schützen Jene Begegnen diesem Heute Welch Versäumnis Du kommst heran Er meldet's nicht Verfehlt ist ehrenvoller Schuldigster Empfang So hohen Gastes Freventlich verwirkt Das Leben hat Erläge schon im Blut verdienten Todes Doch nur du allein bestrafst Begnadigst Wie dir's wohl gefällt So hohe Würde Wie du sie vergönnst Als Richterin Als Herrscherin Und wär's versuchend nur Wie ich vermuten darf So üb ich nun Des Richters erste Pflicht Beschuldigte zu hören Rede denn Lass mich knien Lass mich schauen Lass mich sterben Lass mich leben Denn schon bin ich hingegeben Dieser gottgegebenen Frau Harrend auf des Morgens Wonne Östlich spähend ihren Lauf Ging auf einmal mir die Sonne Wunderbar im Süden auf Zog den Blick nach jener Seite Statt der Schluchten Statt der Höhen Statt der Erd- und Himmelsweite Sie Die Einzige zu spähnen Augenstrahl ist mir verliehen Wieder im Luchs Auf höchsten Baum Doch nun musste ich mich bemühen Wie aus tiefem, düsteren Traum Wüsste ich irgend mich zu finden Zinne, Turm, geschlossenes Tor Nebel schwanken Nebel schwinden Solche Götte Tritt hervor Aug und Brust ihr zugewendet Sog ich an den milden Glanz Diese Schönheit Wie sie blendet Blendete mich armen ganz Ich vergaß des Wächters Pflichten Völlig das beschworene Horn Drohe nur mich zu vernichten Schönheit Bändig Allen Sorgen Das Übel, das ich brachte Darf ich nicht bestrafen Wehe mir Welch strenges Geschick Verfolgt mich Überall Der Männer Busen So zu betören Dass sie weder sich noch sonst Ein würdiges verschonten Raubend jetzt Verführend Fechten Hin und her entrückend Halbgötter Helden Götter Götter Ja Dämonen Sie führten mich im Irren Her und hin Einfach die Welt verwirrte ich Doppelt mehr Nun dreifach Vierfach Bring ich Not auf Not Entferne diesen Guten Lass ihn frei Den Gott Betörten Treffe keine Schmach Erstaunt, du Königin Seh ich zugleich Die sicher Treffende Hier den Getroffenen Ich seh den Bogen Der den Pfeilen Sand Verwundet jenen Pfeile folgen Pfeilen Mich Treffend Albert Zahnig Über quer Gefieder Schwirren Sehen Burg Und Raum Was bin ich nun Auf einmal Machst du mir Rebellisch Die Getreuesten Meinem Mauern Unsicher Also Fürchte ich schon Mein Heer Gehorch Der siegend Unbesiegten Frau Frau Was bleibt Was bleibt mir übrig Als mich selbst Und alles Im Wahn Das meine Dir Anheim zu geben Zu deinen Füßen Lass mich Frei und treu Dich Herrin anerkennen Die sogleich Auftretend sich Besitz Und Thron Erwar Du siehst mich Königin Zurück Der Reiche Bettelt einen Blick Er sieht dich an Und fühlt sogleich Sich bettelarm Und fürstenreich Was war ich erst Was bin ich nun Was ist zu wollen Was zu tun Was hilft der Augen Schärfster Blitz Er prallt zurück An deinem Sitz Von Osten Kamen wir heran Und um den Westen War's getan Ein lang Und breites Volksgewicht Der Erste wusste Vom Letzten nicht Der Erste fiel Der Zweite Er stand Des dritten Lanze War zur Hand Ein jeder hundertfach Gestärkt Erschlagene Tausend Unbemerkt Wir drängten fort Wir stürmten fort Wir waren Herren Von Ort zu Ort Und wo ich Herrischholt befahl Ein anderer Morgen Raubte Und stahl Wir schauten Eilig war die Schau Der griff Die allerschönste Frau Der griff den Stier Von festem Tritt Die Pferde mussten alle mit Ich aber Liebte zu erspähen Das seltenste Was man gesehen Und was ein anderer Auch besaß Das war für mich Gedörrtes Gras Den Schätzen War ich auf der Spur Den scharfen Blicken Folgte ich nur In alle Taschen Blickte ich ein Durchsichtig war mir Jeder Schrein Und Haufen Goldes Waren mein Am herrlichsten Der Edelstein Nun Der Smaragd allein Verdient Dass er an deinem Herzen grünt Nun Denn du bestiegest Kaum den Thron So neigen schon So beugen schon Verstand Und Reichtum Und Gewalt Sich vor der einzigen Gestalt Das alles Hielt dich fest Und mein Nun aber Lose Wird es dein Ich glaubte es Würde ich hoch Und bahren Nun seh ich Dass es nichtig war Verschwunden ist Was ich besaß Ein abgemähtes Welkes Gras O Gib mit einem Heiteren Blick In seinen ganzen Wert Zurück Entferne schnell Die kühne Erworbene Last Zwar nicht getadelt Aber Unbelohnt Schon ist ihr Alles eigen Was die Burg Im Schoß Verbirgt Besonderes ihr zu bieten Ist unnütz Geh Und häufe Schatz Auf Schatz Geordnet An Der ungesehenen Pracht Erhabenes Bild stellen Auf Lastige Wölbe Wie frische Himmel blinken Paradiese Von lebelosem Leben Richtet zu Voreilend Ihren Tritten Lass beblümt An Teppiche Teppiche Sich wälzen Ihrem Tritt Begegnet Sanfter Boden Ihrem Blick Nur göttliche Nichtblendend Höchster Glanz Schwach Ist's Was der Herr Befiehlt Tut's Der Diener Es ist gespielt Herrscht Doch über Gut Und Blut Dieser Schönheit Übermut Schon das ganze Heer Ist zahm Alle Schwerter Stumpf Und lahm Vor der Herrlichen Gestalt Selbst die Sonne Matt Und kalt Vor dem Reichtum Des Gesichts Alles leer Und alles Nichts Ich wünsche dich zu sprechen Doch herauf An meine Seite komm Der leere Platz Beruft den Herrn Und sichert mir den meinen Erst knien Lass die treue Widmung dir gefallen Hohe Frau Die Hand Die mich an deine Seite hebt Lass mich sie küssen Bestärke mich als Mitregenten deines grenzunbewussten Reichs Gewinne dir Verehrer Diener Wächter All in einem Vielfache Wunder sehe ich Höre ich an Erstaunen trifft mich Fragen möchte ich viel Doch wünschte ich Unterricht Warum die Rede des Mannes Mir seltsam klang Seltsam und freundlich Ein Ton scheint sich dem anderen zu bequemen Und hat ein Wort zum Ohre sich gesellt Ein anderes kommt dem ersten lieb zu kosen Gefällt dir schon die Sprechart unserer Völker Oh so gewiss entzückt auch der Gesang Befriedigt Ohr und Sinn im tiefsten Grunde Doch ist am sichersten wir übens gleich Die Wechselrede lockt es, ruft's hervor So sage denn, wie sprech ich auch so schön Das ist gar leicht, es muss von Herzen gehen Und wenn die Brust von Sehnsucht überfließt Man sieht sich um und fragt Wer mit genießt Nun schaut der Geist nicht vorwärts, nicht zurück Die Gegenwart allein Ist unser Glück Schatz ist sie Hochgewinn, Besitz und Pfand Bestätigung Wer gibt sie Meine Hand Wer verdächt es unserer Fürstin Könnet sie dem Herrn der Burg Freundliches erzeigen Denn gesteht sämtliche sind wir ja Gefangene Wie schon öfter Seit dem schmählichen Untergang Ilios Und der ängstlich-labyrinthischen Kummerfahrt Frauen gewöhnt an Männerliebe Wählerinnen sind sie nicht, aber Kennerinnen Und wie goldlackigen Hirten Vielleicht schwarzbrustigen Faunen Wie es bringt die Gelegenheit Über die schwellenden Nieder Vollerteilen sie Gleiches Recht Nah und näher sitzen sie schon Aneinandergelehnen Schulter an Schulter Knie an Knie Hand in Hand wiegen sie sich Über des Throns aufgepolsterter Herrlichkeit Nicht versagt sich die meiste Heimlicher Freude Vor den Augen des Volkes Übermütiges Offenbarsein Ich fühle mich so fern Und doch so nah Und sage nur zu gern Da bin ich Da Ich atme kaum Mir zittert stockt das Wort Es ist ein Traum Verschwunden Tag und Ort Ich scheine mir verlebt Und doch so neu In dich verwebt Dem Unbekannten Treu Durchgröbeln Nicht das einzigste Geschick Dasein Pflicht Und wär's Ein Augenblick Buchstabiert In Liebesfiebeln Tendelnd Grübelt Nur am Liebeln Müßig Liebelt Fort Im Grübeln Doch dazu ist keine Zeit Fühlt ihr nicht ein dumpfes Wettern Hört nur die Trompete schmettern Das Verderben ist nicht weit Medelaos mit Volkeswogen Kommt auf euch herangezogen Rüstet euch zu herben Streit Von der Sieger Schar umwimmelt Wie Devobos verstümmelt Büssest du Büssest du das Frauengeleit Bammelt erst die leichte Ware Dieser gleich Dieser gleich ist am Altare Neugeschliffenes Beil bereit Verwegene Störung Widerwärtig dringt sie ein Auch nicht in Gefahren magich Sinnloses Ungestüm Du hässlichste gar nur Schlimme Botschaft bringst du gern Doch diesmal soll dir's nicht geraten Leeren Hauch zerschüttere du die Lüfte Hier ist nicht Gefahr Und selbst Gefahr erschiene nur als eitles Thron Nein, gleich sollst du versammelt schauen Der Helden ungetrennten Kreis Nur der verdient die Gunst der Frauen Der kräftigst sie zu schützen weiß Mit angehaltenem stillen Wüten Das euch gewissen Sieg verschafft Ihr Nordens jugendliche Blüten Ihr Ostens blumenreiche Kraft In Stahl gehüllt Vom Strahl umwittert Die Schar, die Reich um Reich zerbrach Sie treten auf Die Erde schüttert Sie schreiten fort Es donnert nach An Pylos traten wir zu Lande Der alte Nestor ist nicht mehr Und alle kleinen Königsbande Zersprengt das ungebundene Heer Drängt ungesäumt von diesen Mauern Jetzt Menelaus dem Meer zurück Dort Irren mag er rauben, lauern Eben war es Neigung und Geschick Herzog Soll ich euch begrüßen Gebietet Spartas Königin Nun legt ihr Berg und Tal zu Füßen Und euer seines Reichs gewinnen Germane du Korinthus Buchten Verteidige mit Wall und Schutz Achaja dann mit hundert Schluchten Empfehle ich Gute Deinem Trotz Nach Elis ziehn der Franken Heere Messene sei der Sachsen Los Normanne Reinige die Meere Und Argolis erschafft Ihr Groß Dann wird ein jeder häuslich wohnen Nach außen richten Kraft und blitzt Doch Sparta Soll euch überthronen Der Königin Verjährter Sitz Alleinzelnen sieht sie euch genießen Des Landes dem kein Wohl gebricht Ihr sucht getrost zu ihren Füßen Bestätigung und Recht und Licht Wer die Schönste für sich begehrt Tüchtigt vor allen Dingen sehr Nach Waffen weise sich um Schmeichelnd wohl gewann er sich Was auf Erden das Höchste Aber ruhig besitzt er's nicht Schleicherlistig entschmeicheln sie ihm Räuberkühnlich entreißen sie ihm Dieses zu hindern sei er bedacht Unsern Fürsten lob ich Druck Schätz ihn höher vor anderen Wie er so tapfer klug sich verbannt Dass die Starken gehorchend stehen Jedes sinkes gewärtig Seinen Befehl vollziehen sie treu Jeder sich selbst zu eigenem Nutz Wie dem Herrscher zu lohnendem Dank Beiden zu höchlichem Ruhmes gewinnt Denn wer entreißt sie jetzt den gewaltigen Besitzer Ihm gehört sie Ihm sei sie gegönnt Doppelt von uns gegönnt Wie er samt ihr zugleich Innen mit sicherster Mauer Außen mit mächtigstem Heer umgab Die Gaben diesen hier verliehen an jeglichen Ein reiches Land sind groß und herrlich Lass sie ziehen Wir halten in der Mitte stand Und sie beschützen Und sie beschützen Um die Wette ringsum Von Wellen angehüpft Nicht inseldich Mit leichter Hügelkette Europas letzten Bergast angeknüpft Das Land Vor aller Länder Sonnen Sei ewig jedem Stamm beglückt Nun meiner Königin gewonnen Das früh an ihr hinaufgeblickt Als mit Eurotas Schilfgeflüster Sie leuchtend aus der Schale brach Der hohen Mutter dem Geschwister Das Licht der Augen überstach Dies Land Allein zu dir gekehret Entbietet seinen höchsten Flor Dem Erdkreis Der dir angehöre Dein Vaterland Oh, zieh es vor Und duldet auch auf seiner Berge rücken Das Zackenhaut der Sonne kalten Pfeil Lässt nun der Fels sich angegrünt erblicken Die Ziege nimmt genäschig kargen teil Die Quelle springt Vereinigt stürzen Becher Und schon sind Schluchtenhänge Mattengrün Auf hundert Hügeln unterbrochener Fläche Sie ist Wollen Herden ausgebreitet ziehen Verteilt Vorsichtig abgemessen Schreitet gehörntes Rind hinan Zum jähen Rand Doch Obdach ist den Sämtlichen bereitet Zu hundert Höhlen Wölbt sich Felsenwand Pan schützt sie dort Und Lebensnymphen wohnen In buschiger Klüfte Feuchterfrischtem Raum Und sehnsuchtsvoll Und sehnsuchtsvoll Nach höheren Regionen Erhebt sich zweikhaft Baum Gedrängt am Baum Alt Wälder sind's Die Eiche Starrt mächtig Und eigensinnig Zackt sich Ast an Ast Der Ahorn Der Ahorn Mild Von süßem Safte Trächtig Steigt rein empor Und spielt mit seiner Last Und mütterlich Im stillen Schattenkreise Quillt laue Milch Bereit Bekind und Lamm Obst ist nicht weit Der Ebenenreifespeise Und Honig trieft Vom ausgehöhlten Stamm Hier ist das Wohlbehagen erblich Die Wange heiter Wie der Mund Ein jeder ist an seinem Platz Unsterblich Sie sind zufrieden Und gesund Und so entwickelt sich Am reinen Tage zu Vaterkraft Das holde Kind Wir staunen drob Noch immer bleibt die Frage Ob's Götter Ob es Menschen sind So war Apoll Den Hirten zugestaltet Dass ihm der schönsten Einer glich Denn wo Natur Im reinen Kreise waltet Ergreifen Alle Welten sich So ist es dir So ist es mir gelungen Vergangenheit sei hinter uns getan Oh, fühle dich vom höchsten Gott entsprungen Der ersten Welt gehörst du einzig an Nicht Festeburg soll dich umschreiben Noch zirkt in ewiger Jugendkraft für uns Zu wonnevollem Bleiben Arkadien in Spartas Nachbarschaft Gelockt auf seligem Grund zu wohnen Du flüchtetest ins heiterste Geschick Zur Laube wandeln sich die Drohnen Arkadisch frei sei unser Glück Der erste Welt Seine Flüchtlinge Vornste Berat Vornste Vornste Gästen Vornste Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Wie lange Zeit die Mädchen schlafen, weiß ich nicht Ob sie sich träumen ließen, was ich hell und klar vor Augen sah Ist ebenfalls mir unbekannt Drum weck ich sie Erstaunen soll das junge Volk Ihr bärtigen auch, die ihr da ringsum sitzend hart glaubhafter Wunderlösung endlich anzuschauen Hervor, hervor Und schüttelt eure Locken rasch Schlaf aus den Augen Blinzt nicht so Und hört mich an Rede nur, erzähl Erzähle, was sich Wunderliches begeht Hören möchten wir am liebsten Was wir gar nicht glauben können Denn wir haben lange Weile dieses Felsen anzusehen Kaum die Augen ausgerieben, Kinder, langweilt ihr euch schon? So vernehmt In diesen Höhlen Diesen Grotten Diesen Lauben Schutz und Schirmung war verliehen Wie idyllischem Liebespaare unserem Herrn und unserer Frauen Wie, da drinnen? Abgesondert von der Welt Nur mich die eine Riefen sie zu stillem Dienste Hochgeehrt stand ich zur Seite Doch wir's vertrauten ziemt Schaut mich um nach etwas anderem Wendete mich hier und dorthin Suchte Wurzeln, Moos und Rinden Kundig aller Wirksamkeiten Und so blieben sie allein Tust du doch, als ob da drinnen Ganze Weltenräume wäre Wald Und Wiese Welche Sehen Welchen Märchen spinnst du ab? Allerdings, ihr Unerfahrenen Das sind unerforschte Tiefen Saal an Sälen, Hof an Höfen Diese spürt ich sinnend aus Doch auf einmal ein Gelächter echoht in den Höhlenräumen Schau ich hin Da springt ein Knabe von der Frauenschoss zu Manne Von dem Vater zu der Mutter Das Gekose, das Getändel Töricht der Liebe Neckereien Scherzgeschrei und Lustgejauchze Wechselnd übertäuben mich Nackt Ein Genius Ohne Flügel Faunenartig Ohne Tierheit Springt er auf den festen Boden Doch der Boden gegenwirkend Schnellt ihn zu der luftigen Höhe Und im zweiten, dritten Sprunge Rührt er an das Hochgewölb Ängstlich ruft die Mutter Springe wiederholt, du nach Belieben Aber hüte dich zu fliegen Freier Flug ist dir versagt Und so mahnt der treue Vater in der Erde Liegt die Schnellkraft, die dich aufwärts treibt Berühre mit der Zehe nur den Boden Wie der Erdensohn Anteos bist du also bald gestärkt Und so hüpft er auf die Masse dieses Felsens Von der Kante zu dem anderen Und umher, so wie ein Ball geschlagen springt Doch auf einmal in der Spalte rauer Schlucht ist er verschwunden Und so scheint er uns verloren Mutter jammert Vater tröstet Achsel zuckend stehe ich ängstlich Doch nun wieder welch erscheinen Blumenstreifige Gewande hat er würdig angetan Quasten schwanken von den Armen Binden flattern um den Busen in der Hand Die goldene Leier völlig wie ein kleiner Phöbus Dreht er wohlgemut zur Kante zu dem Überhang Wir staunen und die Eltern vor Entzückten werfen Wechseln sich ans Herz Denn wie leuchtet's ihm zu Häupten Was er glänzt ist schwer zu sagen Ist es Goldschmuck Ist es Flamme übermächtiger Geisteskraft Und so regt er sich gebärdend Sich als Knabe schon verkündend Künftigen Meister alles Schönen Dem die ewigen Melodien durch die Glieder sich bewegen Und so werdet ihr ihn hören Und so werdet ihr ihn sehen Zu einzigter Bewunderung Nennst du ein Wunder dies Kretas erzeugte? Dichtend belehrendem Wort Hast du gelauscht wohl nimmer Niemals noch gehört Joniens nie vernommen Auch Hellas Urväterlicher Sagen Göttlich heldenhaften Reichtum Alles was je geschieht Heutigen Tages Trauriger Nachklag ist's Herrlicher Ahnherntage Nicht vergleicht sich dein Erzählen Dem was liebliche Lüge Glaubhaftiger als Wahrheit Von dem Sohnesang der Maja Diesen zierlich und kräftig Doch kaum geborenen Säugling Faltet in reinster Windeln Flau Strenget in köstlicher Wickeln Schmuck Klatschender Wärterinnen Schar Und vernünftigen Bänens Kräftig und zierlich Aber zieht Schon der Schalk die geschmeidigen Doch elastischen Glieder Lissig heraus Purpurne Ängstlich drückende Schale Lassend ruhig An seiner Stadt Gleich dem fertigen Schmetterling Der aus starren Puppenzwang Flügeln faltend Behändig schlüpft Sonne durchstreiten Ätherkühn Und mutwillig durchflattert So auch er Der Behänderste Dass er Dieben und Schelken Vorteilsuchenden allen auch Ewig günstiger Dämon sei Dies betätigt er also bald Durch gewandte Künste Schnell des Meeresbeherrscher Spielt er den Trient Ja dem Ares hält Schlau das Schwert aus der Scheide Bogen und Pfeil dem Phöbus auch Wie dem Hefeistos die Zange Selber Zeus des Vaters Blitz Nennt er Schreckt ihn das Feuer nicht Doch den Eros siegt er Ob in Beinstellendem Ringerspiel Raubt auch Zyprien Wie sie ihn kost Noch vom Busen Lass der Sonne glanzen Takte springen Hüpft euch elterlich das Herz Liebe menschlich zu beglücken Nähert sie ein edles Zwei Doch zu göttlichem Entzücken Bildet sie ein köstliches Drei Alles ist so dann gefunden Ich bin dein und du bist mein Und so stehen wir verbunden Dürft es doch nicht anders sein Wohlgefallen viele Jahre In des Knaben mildem Schein Sammelt sich auf diesem Paar Oh wie rührt mich der Verein Nun lasst mich hüpfen Nun lasst mich springen Zu allen Lüften hinauf zu dringen Ist mir Begierde Sie fasst mich schon Oh mäßig mäßig Nicht ins verwegneter Sturz Und Unfall dir nicht begegnet Zu Grund uns richte Der teure Sohn Ich will nicht länger am Boden stocken Lasst meine Hände Lasst meine Locken Lasst meine Kleider Sie sind ja mein Oh denk oh denke Wem du gehörest Wie es uns kränke Wie du zerstörest Das schön errungene Mein Dein und sein Beide löst mich Fürchte sich der Verein Bändige Bändige Elternzuliebe Überlebendige Heftige Triebe Ländlich im Stillen Ziere den Plan Nur euch zu willen Halt ich mich an Leichter Umschwebe ich hier Muntres Geschlecht Ist nun die Melodie Ist die Bewegung recht? Ja das ist wohl getan Führe die Schönen An künstlichem rein Ach wäre das doch vorbei Mich kann die Gaukelei Gar nicht erfreuen Wenn du der arme Paar Lieblich bewegest Im Glanz dein lockiges Haar Schüttelnd erregest Wenn dir der Fuß So leicht Über die Erde streicht Dort und da Wieder hin Glieder und glied sich ziehen Hast du dein Ziel erreicht Gliedliches Kind All unsere Herzen Sind all dir geneigt Ihr seid so viele Leichtfüßigen Rehe Zu neuem Spiele Frisch Aus der Nähe Ich bin der Jäger Ihr seid das Wild Willst du uns fangen? Sei nicht bei Ende Denn wir verlangen doch Nur am Ende Dich zu umarmen Du schönes Bild Nur durch die Heine Zu Stock und Steine Das leicht Errungene Das widert mir Nur das Erzwungene Ergürzt mich hier Welch ein Mutwill Welch ein Rasen Keine Mäßigung ist zu hoffen Klingt es doch wie Hörnerblasen Wie Badal und Wälder dröhnend Welch ein Unfug Welch Geschrei Uns ist er vorbeigelaufen Mit Verachtung uns verhöhnen Schlepp dir von dem ganzen Haufen Nun die Letzte herbei Schlepp ich her Die derbe Kleine Zu erzwungenem Genusse Mir zur Wonne Mir zur Lust Küsse ich Widerwärtige Brust Drücke ich Widerwärtigen Mund Tue Kraft und Willenkund Lass mich los! In dieser Hülle ist auch Geistesmut und Kraft Deinem gleich Ist unser Wille Nicht so leicht hinweggeraft Glaubst du wohl Mich im Gedränge? Deinem Arm vertraust du viel Halte fest Und ich Versänge dich den Toren Mir zum Spiel Folge mir in leichter Liste Folge mir in starre Grüfte Hasche das verschwundene Ziel Felsengedränge Hier Zwischen dem Waldgebüsch Was soll die enge Mir Bin ich doch jung Und frisch Winde Sie sausen ja Wellen Sie brausen Da Höre ich doch beides fern Nah wär ich gern Wolltest du den Gämsen gleichen? Vor dem Falle muss uns glauben Immer höher muss ich steigen Immer weiter muss ich schauen Weiß ich nun wo ich bin Mitten der Insel drin Mitten in Pelops Land Erde wie See verwandt Magst du nicht in Berg und Wald Friedlich verweilen? Suchen wir also bald Reben In Zeilen Reben am Hügelrand Feigen und Apfelgold Ach in dem holden Land bleibe du hold Träumt ihr den Friedenstag? Träume wer träumen mag! Krieg ist das Losungswort Sieg! Und so klingt es fort Wer im Frieden wünscht sich Krieg zurück Der ist geschieden vom Hoffnungsglück Welche dies Land gebar Aus Gefahr In Gefahr Frei Unbegrenzten Mut Verschwenderisch eigenen Blut Den nicht zu dämpfenden Heiligen Sinn Alle den Kämpfenden bring es Gewinn Seht hinauf Wie hoch gestiegen Und der scheint uns doch nicht klein Wie im Harnisch Wie zum Siegen Wie von Erz und Stahl Der scheint Keine Welle Keine Mauern Jeder nur sich selbst bewusst Feste Burg Um auszutauern Ist des Mannes eher ne Brust Wollt ihr unerobert wohnen Leicht bewaffnet Rasch ins Feld Frauen werden Amazonen Und ein jedes Kind ein Held Heilige Poesie Himmel an Steige sie Glänze Der schönste Stern Fern So weiter fern Und sie erreicht uns doch Immer Man hört sie noch Vernimmt sie gern Nein Nicht ein Kind bin ich erschienen In Waffen kommt der Jüngling an Gesell zu starken Freien Kühnen hat er im Geiste schon getan Nun fort Nun dort Er öffnet sich zum Ruhm die Bahn Kaum ins Leben eingerufen Heiterem Tag gegeben kaum Sehnest du von Schwindelstufen Dich zu schmerzenvollem Raum Sind denn wir gar nicht dir Ist der heule Bund ein Traum Und Hört ihr Donnern auf dem Meer Dort wieder Donnern Tal um Tal in Staub Und Wellen Heer dem Heere In Drang um Drang Zu Schmerz Und Qual Und der Tod Ist Gebot Das versteht sich nun einmal Welchen Sätzen Welches Grauen Ist der Tod Denn dir Gebot Sollte ich aus der Ferne schauen Nein Ich teile Sorg und Not Übermut Und Gefahr Tödliches Los Doch Und ein Flügelpaar faltet sich los Dorthin Ich muss Ich muss Gönnt mir den Flug Ich muss Ich muss Und die Freude Der Freude folgt sogleich Grimmige Pein Lass mich im düsteren Reich, Mutter, mich nicht allein. Nicht allein, wo du auch weilest, denn wir glauben, dich zu kennen. Ach, wenn du dem Tag enteilst, wird kein Herz von dir sich trennen. Wüssten wir doch kaum zu klagen, neidend singen wir dein Los. Dir in den klar und trüben Tagen Lied und Mut war schön und groß. Ach, zum Erden Glück geboren, hoher Ahnen, großer Kraft. Leider früh dir selbst verloren, Jugendblüte weggerafft. Scharfer Blick die Welt zu schauen, mit Sinn jedem Herzensdrang. Liebesglut der besten Frauen und ein eigenster Gesang. Doch du ranntest unaufhaltsam frei ins willenlose Netz. So entzweites du gewaltsam dich, mit der Sitte, mit Gesetz. Doch zuletzt das höchste Sinnen gab dem reinen Mut Gewicht. Wolltest Herrliches gewinnen, aber es gelang dir nicht. Wem gelingt es, trüge Frage, der das Schicksal sich vermummt, wenn am unglückseligsten Tage blutend alles voll verstummt. Doch erfrischet neue Lieder, steht nicht länger tief gebeugt. Denn der Boden zeugt sie wieder, wie von je er sie gezeugt. Ein altes Wort bewährt sich leider auch an mir. Das Glück und Schönheit dauerhaft sich nicht vereint. Zerrissen ist es Lebens wie der Liebeband. Betrauernd beide, sag ich schmerzlich lebe wohl und werfe mich noch einmal in die Arme dir. Persephoneia, nehm den Knaben auf und mich. Halte fest, was dir von allem übrig blieb. Das Kleid, lass es nicht los. Da zupfen schon Dämonen an den Zipfeln, möchten gern zur Unterwelt es reißen. Halte fest, die Göttin ist's nicht mehr, die du verlorst. Doch göttlich ist es. Bediene dich der hohen, unschätzbaren Gunst und hebe dich empor. Es trägt dich über alles Gemeine, rasch am Äther hin, solange du dauern kannst. Am. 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 Wir sehen uns wieder, weit, gar weit von hier. Noch immer glücklich aufgefunden, die Flamme freilich ist verschwunden, doch ist mir um die Welt nicht leid. Hier bleibt genug, Poeten einzuweinen, zu stiften Gilde und Handwerksneid. Doch kann ich die Talente nicht verleihen, verborg ich wenigstens das Kleid. Nun, eilig Mädchen, sind wir doch den Zauber los, der altessalischen Vettelwüsten Geisteszwang. So des Geklimpers viel verworrener Töne Rausch, das Ohr verwirrend, schlimmer noch den inneren Sinn. Hinab zum Hades, eilte doch die Königin mit ernstem Gang hinunter. Ihrer Sohle sei unmittelbar getreuer Mägde schrittgefügt. Wir finden sie am Thron der Unerforschlichen. Königinnen freilich, überall sind sie gern, auch im Hades stehen sie oben an, stolz, zu ihresgleichen gesellt, mit Persephone innigst vertraut. Aber wir, im Hintergrunde tiefer Asphodeloswiesen, langgestreckten Pappeln, unfruchtbaren Weiden zugesellt, welchen Zeitvertreib haben wir? Fledermausgleich zu kippsen, geflüstert, unerfreulich, gespenstig. Wer keinen Namen sich erwart, noch edles Will, gehört den Elementen an, sofort hin. Mit meiner Königin zu sein, verlangt mich heiß. Nicht nur Verdienst, auch Treue wahrt uns die Person. Zurückgegeben sind wir dem Tageslicht, zwar Personen nicht mehr, das fühlen, das wissen wir, aber zum Hades kehren wir nimmer. Die ewig lebendige Natur macht auf uns Geister, wir auf sie, vollgültigen Anspruch. Wir, in dieser Tausendäste, Flüster zittern, Säusel schweben, reizen, tändeln, locken leise Wurzel auf, des Lebensquellen nach den Zweien. Bald mit Blättern, bald mit Blüten, überschwänglich, zieren wir die Flatterhaare frei zu luftigem Gedeihen. Fällt die Frucht, zugleich versammeln lebenslustig Volk und Herden, sich zum Greifen, sich zum Naschen, eilig kommen, emsig drängend. Und wie vor den ersten Göttern bückt sich alles um uns her. Wir, an dieser Felsenwände, weithin leuchtend, glatt im Spiegel, schmiegen wir in sanften Wellen, uns bewegen schmeichelnd an, Hornchen, lauschen, jedem lauter. Vogelsängen, röhrig flöten, sei es Pans, furchtbares Stimme, Antwort ist zugleich bereit. Säuselts, säuseln wir erwidert. Donner, trollen unsere Donner in erschütterndem Verdoppeln. Drei-fach, zehn-fach, hinternach. Schwester, wir, bewegteren Sinnes, eilen mit den Bächen weiter, denn es reizen jener Ferne reich geschmückte Hügelzüge. Immer abwärts, immer tiefer, wässern wir, mehr andere schwallend. Jetzt die Wiese, dann die Matten, gleich den Garten um das Haus. Dort bezeichnen's der Zypressen, schlanke Wipfel, über Landschaft, Uferzug und Wellenspiegel, nach dem Äther steigende Wald, ihr anderen, wo's beliebet. Wir zingeln, wir umrauschen den durchaus bepflanzten Hügel, wo am Stab die Rebe grünt. Dort zu aller Tagesstunden lässt, die Leidenschaft des Winzers und des liebevollsten Fleißes zweifelhaft gelingen sehen. Bald mit Hacke, bald mit Spat, bald mit Häufeln, schneiden, binden, betet er zu allen Göttern, fördersams zum Sonnengott. Bacchus kümmert sich, der weichlich wenig um den treuen Diener, ruht in Laumen, lehnt in Höhlen, Basen, mit dem jüngsten Baum, was zu seiner Träumereien halbem Rausch her jebe durft. Immer bleibt es ihm in Schleut, ihm in Krügen und Gefäß, rechts und links der Kühengrüfte ewige Zeiten aufbewahrt. Haben aber alle Götter, hat nun Helios vor allem, lüften, feuchten, wärmen, luten, wehren, Füllhorn, aufgeheult, wo der stille Winzer rirkt, dort auf einmal wird's lebendig. Und es rauscht in jedem Laubel, raschelt um von Stock zu Stock, Körbe, Knarr, Eimer, Klappern, Tragebutten, Ächzen hin, alles nach der großen Kufe zu der Kälter, kräftigem Tanz. Und so wird die heilige Fülle reingeborener, saftige Bären, frech vertreten, schäumend, sprühend, mischt sich, wiegerlich zerquetscht. Und nun Geld ins Ohr der Zimbeln mit der Becken Erzgetöne. Denn es hat Dionysos aus Mysterien sich enthüllt. Kommt hervor mit Ziegenfüßlern, schwenken Ziegenfüßlerinnen. Und dazwischen schreit, unbändig grell, Silenus-Öhrig-Tier, nichts geschont. Gespaltene Klau treten alle in den Kinn, ja. Alle sind in den Tauben, Leslie, jemand träumt das Ohr. Nach der Schale kappen Trunkne. Überfüllt im Kopf und wenn sorglich ist noch ein und andere. Doch vermehrt er die Tumulte. Denn um neuen Most zu werden, wehrt man rasch den alten Schlauch. Ohr! Meine Herrschaften, wie Sie sehen, bin ich wieder Mephisto. Ich habe mein Geschlecht gewandelt und bin bereit, falls es nötig wäre, diesen Akt als Epilog zu kommentieren. Wenn Sie Fragen haben, kommen Sie bitte anschließend zu mir. Ich werde versuchen, Sie im kleinsten und allerkleinsten Kreise in meine letzten Geheimnisse einzuweilen. Aber denken Sie bitte nicht zu viel nach. Lassen Sie sich weiterhin von diesem Genie und von meinem eigenen überwältigen. Sie werden bemerkt haben, dass der Sinn dieser letzten Szene darin besteht, Sie zum Trinken aufzufordern. Dem können Sie nun in aller Genüge nachkommen. Wohl bekommst du. Applaus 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 Vielen Dank.